einundzwanzigstes abenteuer des nibelungenliedes wie kriemhild zu den heunen fuhr die boten lasst reiten so tun wir euch bekannt wie die königstochter fuhr durch das land und wo von ihr geiselher schied mit gernot sie hatten ihr gedienet wie ihre treue gebot sie kamen an die donau gen fergen nun geritten da begannen sie um urlaub die königin zu bitten weil sie wieder wollten reiten an den rhein da mocht es ohne weinen von guten freunden nicht sein geiselher der schnelle sprach zu der schwester sein schwester wenn du jemals bedürfen solltest mein was immer dich gefährde so mach es mir bekannt dann reit ich dir zu dienen hin in könig etzelsland die verwandten alle küßten sie da auf den mund minniglich sich scheiden sah man da zur stund die schnellen burgunden von rüdigers geleit da zog mit der königin manche wohlgetane maid hundertund viere sie trugen schön gewand von bunt gewebten zeugen manch breiten schildesrand führte man der königin nach auf ihren wegen da bat auch um urlaub volker der zierliche degen über die donau kamen sie jetzt gen bayerland da sagte man die märe es kämen angerannt viel unkunder gäste wo noch ein kloster steht und der influß mündend in die donau niedergeht in der stadt zu passau saß ein bischof herbergen lehrten sich und auch des fürsten hof den gästen entgegen ging's auf durch bayerland wo der bischof pilgerin die schöne kriemhilde fand den recken in dem lande war es nicht zu leid als sie ihr folgen sahen so manche schöne maid da kosten sie mit augen manch edeln ritters kind gute herberge wies man den gästen geschwind dort zu plädelingen schuf man ihnen ruh das volk allenthalben rit auf sie zu man gab was sie bedurften williglich und froh sie nahmen es mit ehren so tat man bald auch anderswo der bischof mit der nichte ritt auf passau an als es da den bürgern der stadt ward kundgetan das schwesterkind des fürsten kriemheld wolle kommen da ward sie wohl mit ehren von den kaufherrn aufgenommen als der bischof wähnte sie blieben nachts ihm da sprach eckewart der markgraf unmöglich ist das ja wir müssen abwärts reiten in rüdigers land viel degen harren unser ihnen allen ist es bekannt nun wußt auch wohl die märe die schöne gotelind sie rüstete sich fleißig und auch ihr edelkind ihr hat entboten rüdiger ihn bedünkes gut wenn sie der königstochter damit tröstete den mut und ihr entgegenrette mit seiner mannen schar hinauf bis zur ense als das im werke war da sah man allenthalben erfüllt die straßen stehen sie wollten ihren gästen entgegenreiten und gehen nun war genewerdingen die königin gekommen man hat im bayerlande von schächern wohl vernommen die auf den straßen raubten wie es ihr gebrauch so hätten sie die gäste mögen schädigen auch das hatte wohl verhütet der edle rüdiger er führte tausend ritter oder wohl noch mehr da kam auch gotelinde rüdigers gemahl mit ihr in stolzem zuge kühner recken große zahl über die traune kamen sie bei ense auf das feld da sah man aufgeschlagen hütten und gezelt daß gute ruhe fänden die gäste bei der nacht für ihre kost zu sorgen war der markgraf bedacht von den herbergen ritt ihrer frau entgegen gotelind die schöne da zogen auf den wegen mit klingenden zäumen viel pferde wohlgetan sie wurde wohl empfangen lieb tat man rüdigern daran die sie zu beiden seiten begrüßten auf dem feld mit kunstvollem reiten das war mancher held sie übten ritterspiele das sah manch schöne maid auch war der dienst der helden der königstochter nicht leid als zu den gästen kamen die in rüdigers lehn viel schaftsplitter sah man in die lüfte gehen von der recken händen nach ritterlichen sitten da wurde wohl zu danke vor den frauen geritten sie ließen es bewenden da grüßte mancher mann freundlich den andern nun führten sie heran die schöne gotelinde wo sie kriemhild sah die frauen dienen konnten hatten selten muße da der vogt von bechelaren ritt zu gotlinden hin wenig kummer schuf es der edeln markgräfin daß sie wohlgeborgen ihn sah vom reine kommen ihr war die meiste sorge mit großer freude benommen als sie ihn hat empfangen hieß er sie auf das feld mit den frauen steigen die er ihr sah gesellt da zeigte sich geschäftig mancher edle mann den frauen wurden dienste mit großem fleiße getan da er sah frau kriemhild die markgräfin stehen mit ihrem ingesinde sie ließ nicht näher gehen sie zog mit dem zaume das roß an das sie trug und ließ sich aus dem sattel heben schleunig genug den bischof sah mann führen seiner schwester kind ihn und ecke warten hin zu frau gotelind es mußte vor ihr weichen wer im wege stund da küßte die fremde die markgräfin auf den mund da sprach mit holden worten die edle markgräfin nun wohl mir liebe herrin daß ich so glücklich bin hier in diesem lande mit augen euch zu sehn mir konnt in diesen zeiten nimmer lieber geschehn nun lohn euch gott sprach kriemhild viel edle gotelind so ich gesund verbleibe mit botlungens kind mag euch zugute kommen daß ihr mich habt gesehn noch ahnten nicht die beiden was später mußte geschehn mit züchten zueinander ging da manche maid zu diensten waren ihnen die recken gern bereit sie setzten nach dem gruße sich nieder auf den klee da lernten sich kennen die sich fremd gewesen eh man ließ den frauen schenken es war am hohen tag das edle ingesinde der ruh nicht länger pflag sie ritten bis sie fanden viel breiter hütten stehn da konnten große dienste den edlen gästen geschehn über nacht da pflegen sollten sie der ruh die von bechelaren schickten sich dazu nach würden zu bewirten so manchen werten mann so hatte rüdiger gesorgt es gebrach nicht viel daran die fenster an den mauern sah man offen stehen man mochte bechelaren weit erschlossen sehen da ritten ein die gäste die man gerne sah gut gemach schuf ihnen der edle rüdiger da des markgrafen tochter mit dem gesinde ging dahin wo sie die königin minniglich empfing da war auch ihre mutter rüdigers gemahl liebreich empfangen wurden die jungfrauen allzumal sie fügten ihre hände in eins und gingen dann zu einem weiten saale der war gar wohlgetan vor dem die donau unten die flut vorübergoß da saßen sie im freien und hatten kurzweile groß ich kann euch nicht bescheiden was weiter noch geschah daß sie so eilen müßten darüber klagten da die recken kriemhildens wohl war es ihnen leid was ihnen guter degen aus bechlarn gaben geleid viel minnigliche dienste der markgraf ihnen bot da gab die königstochter zwölf armspangen rot der tochter gotlindens und also gut gewand daß sie kein besseres brächte hin in könig etzelsland obwohl ihr war benommen der nibelungen gold alle die sie sahen machte sie sich hold noch mit dem kleinen gute das ihr verblieben war dem ingesind des wirtes bot sie große gaben dar dafür erwies frau gotlind den gästen von dem rhein auch so hohe ehre mit gaben groß und klein daß man da der fremden wohl selten einen fand der nicht von ihr gesteine trug oder herrlich gewandt als man nach dem imbiß fahren sollt hin dann ihre treuen dienste trug die hausfrau an mit minniglichen worten etzels gemahl die liebkoste scheidend der schönen jungfrau zumal da sprach sie zu der königin dünkt es euch nun gut so weiß ich wie gern es mein lieber vater tut daß er mich zu euch sendet in der heunenland daß sie ihr treu gesinnt war wie wohl frau kriemhild das fand die rosse kamen aufgezäumt von bechelaren an als die edle königin urlaub hat empfahn von rüdigers weibe und von der tochter sein da schieden auch mit grüßen viel der schönen mägdelein sie sahen einander selten mehr nach diesen tagen aus medelig auf händen brachte man getragen manch schönes goldgefäße angefüllt mit wein den gästen auf die straße und hieß sie willkommen sein ein wirt war da gesessen astold genannt der wies sie die straße ins österreicher land gegen mautaren an der donau nieder da ward viel dienst erboten der reichen königin wieder der bischof mit liebe von seiner nichte schied daß sie sich wohl gehabe wie sehr er ihr das riet und sich eher erwerbe wie helke einst getan hei was sie großer ehren bald bei den heunen gewann an die treisern kamen die gäst in kurzer zeit sie zu pflegen fliß sich rüdigers geleit bis daß man die heunen sah reiten über land da ward der königstochter erst große ehre bekannt bei der treisern hatte der fürst von heunenland eine reiche feste im lande wohl bekannt mit namen treisenmauer einst wohnte helke da und pflag so hoher milde als wohl nicht wieder geschah es sei denn von kriemhilden die mochte gerne geben sie durfte wohl die freude nach ihrem leid erleben daß ihre güte priesen die ätzeln untertan das lob sie bei den helden in der fülle bald gewann könig etzels herrschaft war so weit erkannt daß man zu allen zeiten an seinem hofe fand die allerkühnsten recken davon man je vernommen bei christen oder heiden die waren all mit ihm gekommen bei ihm war allerwegen so sieht mans nimmermehr so christlicher glaube als heidnischer verkehr wozu nach seiner sitte sich auch ein jeder schlug das schuf des königs milde man gab doch allen genug ende des einundzwanzigsten abenteuers zweiundzwanzigstes abenteuer des nibelungen liedes diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz das nibelungen lied übersetzt von karl josef simrock zweiundzwanzigstes abenteuer wie kriemhild bei den heunen empfangen ward sie blieb zu treisenmauer bis an den vierten tag der staub in den straßen derweil nicht stille lag aufstob er allenthalben wie in hellem brand da ritten etzels leute durch das österreicher land es war dem könig etzel gemeldet in der zeit daß ihm vor gedanken schwand sein altes leid wie herrlich frau kriemhild zöge durch das land da eilte hin der könig wo er die minnigliche fand von gar manchen sprachen sah man auf den wegen vor könig etzeln reiten fiel der kühnen degen von christen und von heiden manches breite heer als sie die herrin fanden sie zogen fröhlich einher von reussen und von griechen ritt da mancher mann die polen und walachen zogen geschwind heran auf den guten rossen die sie herrlich ritten da zeigte sich ein jeder in seinen heimischen sitten aus dem land zu kiew ritt da mancher mann und die wilden peschenegen mit bogen hub man an zu schießen nach den vögeln die in den lüften flogen mit kräften sie die pfeile bis zu des bogens ende zogen eine stadt liegt an der donau im österreicher land die ist geheißen tullna da ward ihr bekannt manche fremde sitte die sie noch niemals sah da empfingen sie gar viele denen noch viel leid von ihr geschah es ritt dem könig etzel ein ingesind voran fröhlich und prächtig höfisch und wohlgetan wohl vierundzwanzig fürsten mächtig und heer ihre königin zu schauen sie begehrten sonst nichts mehr rahmung der herzog aus walachenland mit siebenhundert mannen kam er vor sie gerannt wie fliegende vögel sah man sie alle fahren da kam der fürst giebeke mit viel herrlichen scharen hornbog der schnelle ritt mit tausend mann von des königs seite zu seiner frauen heran sie prangten und stolzierten nach ihres landes sitten von den heunenfürsten ward auch da herrlich geritten da kam vom dänenlande der kühne hawart und iring der schnelle vor allem falsch bewahrt von thüringen irnfried ein weidlicher mann sie empfingen kriemhilden die so viel ehre gewann mit zwölfhundert mannen die zählte ihre schar da kam der degen blödel mit dreitausend gar könig etzels bruder aus dem heunenland der ritt in stolzem zuge bis er die königin fand da kam der könig etzel und herr dieterich mit seinen helden allen da sah man ritterlich manchen edeln ritter bieder auch und gut davon ward auch kriemhilden gar wohl erhoben der mut da sprach zu der königin der edle rüdiger frau euch will empfangen hier der könig her wen ich euch küssen heiße dem sei der kuß gegönnt wißt daß ihr etzels recken nicht alle gleich empfangen könnt da hob man von der märe die königin her etzel der reiche nicht säumt er länger mehr er schwang sich von dem rosse mit manchem kühnen mann voller freuden kam er zu frau kriemhilden heran zwei mächtige fürsten das ist uns wohl bekannt gingen bei der frauen und trugen ihr gewand als der könig etzel ihr entgegenging und sie den edlen fürsten mit küssen gütlich empfing sie schob hinauf die binden ihre farbe wohlgetan erglänzt aus dem golde da sagte mancher mann frau helke könne schöner nicht gewesen sein da stand in der nähe des königs bruder blödelein den riet ihr zu küssen rüdiger der markgrafreich und den könig giebeke dietrichen auch zugleich zwölf der recken küßte etzels königin da blickte sie mit grüßen noch zu manchem ritter hin während könig etzel bei kriemhilden stand taten junge degen wie sitten noch im land waffenspiele wurden schön vor ihr geritten das taten christenhelden und heiden nach ihren sitten wie ritterlich die degen in dietrichens lehn die splitternden schäfte in die lüfte ließen gehn hoch über schilde aus guter ritter hand vor den deutschen gästen brach da mancher schildesrand von der schäfte krachen vernahm man lauten schall da waren aus dem lande die recken kommen all und auch des königs gäste so mancher edle mann da ging der reiche könig mit der königin hin dann sie fanden in der nähe ein herrlich gezelt erfüllt war von hütten rings das ganze feld da war nach den beschwerden rast für sie bereit da geleiteten die helden darunter manche schöne maid zu kriemhild der königin die dort daniedersaß auf reichem stuhlgewande der markgraf hatte das so prächtig schaffen lassen sie fandens schön und gut da stand dem könig etzel in hohen freuden der mut was sie zusammen redeten das ist mir unbekannt in seiner rechten rute ihre weiße hand so saßen sie in minne als rüdiger der degen dem könig nicht gestattete kriemhildens heimlich zu pflegen da ließ man unterbleiben das kampfspiel überall mit ehren ward beendet der laute freudenschall da gingen zu den hütten die etzeln untertan herberge wies man ihnen ringsum allenthalben an den abend und nacht über fanden sie ruhe da bis man den lichten morgen wieder scheinen sah da kamen hoch zu rosse viel helden ausersehn hei was sah man kurzweil zu des königs ehren geschehn nach würden es zu schaffen der fürst die heunen bat da ritten sie von tullna gen wien in die stadt in schönem schmucke fand man da frauen ohne zahl sie empfingen wohl mit ehren könig etzels gemahl in überfluß und fülle war da für sie bereit wes sie nur bedurften viel degen allbereit sahen froh dem fest entgegen herbergen wies man an die hochzeit des königs mit hohen freuden begann man mochte sie nicht alle herbergen in der stadt die nicht gäste waren rüdiger die bat daß sie herberge nähmen auf dem land wohl weiss ich daß man immer den könig bei kriemhilden fand dietrich der degen und mancher andere held die hatten ihre muße mit arbeit eingestellt auf daß sie den gästen trösteten den mut rüdiger und seine freunde hatten kurzweile gut die hochzeit war gefallen auf einen pfingstentag wo der könig etzel bei kriemhilden lag in der stadt zu wien fürwahr so manchen mann bei ihrem ersten manne sie nicht zu diensten gewann durch gabe ward sie manchem der sie nicht kannte kund darüber zu den gästen hub mancher an zur stund wir wähnten kriemhilden benommen wer ihr gut die nun mit ihren gaben hier so große wunder tut diese hochzeit währte siebzehn tage lang von keinem andern könig weiß der heldensang der solche hochzeit hielte es ist uns unbekannt all die da waren die trugen neues gewand sie hatten nie gesessen daheim in niederland vor so manchem recken auch ist mir wohlbekannt war siegfried reich an schätzen so hatte er doch nicht so viel der edeln recken als sie hier sah in etzels pflicht wohl gab auch nie ein könig bei seiner hochzeit so manchen reichen mantel lang tief und weit noch so gute kleider als man hier gewann die kriemhildens willen alle wurden vertan ihre freunde wie die gäste hatten einen mut sie dachten nichts zu sparen und wärs das beste gut was einer wünschen mochte man war dazu bereit da standen viel der degen vor milde bloß und ohne kleid was einer tat aus milde das war doch gar ein wind gegen dietrichen was botlungens kind ihm gegeben hatte das wurde gar verwandt da beging auch große wunder des milden rüdiger hand auch aus ungarlande der degen blödelein ließ da ledig machen manchen reise schreien von silber und von golde das ward dahin gegeben man sah des königs helden so recht fröhlich alle leben des königs spielleute werbel und schwemmelein wohl an tausend marken nahm jedweder ein bei dem hofgelage oder mehr als das als die schöne kriemhild bei etzeln unter krone saß am achtzehnten morgen von wien die helden ritten in ritterspielen wurden der schilde viel verschnitten von speeren so da führten die recken an der hand so kam der könig etzel mit freuden in der heunen land in heimburg der alten verblieb man über nacht da konnte niemand wissen recht des volkes macht mit welchen herkräften sie ritten durch das land hei was schöner frauen man in seiner heimat fand in miesenburg der reichen fing man zu segeln an verdeckt war das wasser von roß und auch von mann als ob es erde wäre was man doch fließen sah die wegemüden frauen mochten sich wohl ruhen da zusammen war gebunden manches schifflein gut das ihnen wenig schaden woge mocht und flut darüber ausgebreitet manch köstlich gezellt als ob sie noch immer beides hätten land und feld nun ward auch in etzelnburg die märe kundgetan da freute sich darinnen beides weib und mann etzels ingesinde das einst frau helke pflag erlebte bei kriemhilden noch manchen fröhlichen tag da stand ihrer harrend gar manche edle maid die seit helkens tode getragen herzeleid sieben königstöchter kriemhild noch da fand durch die so ward geziert könig etzels ganzes land herrat die jungfrau noch des gesindes pflag helkens schwester tochter in der viel tugend lag dietrichs verlobte eines edlen königs sproß die tochter nennt weinens die noch viel ehren genoß auf der gäste kommen freute sich ihr mut auch war dazu verwendet viel kostbares gut wer könnt euch des bescheiden wie etzel saß seitdem den heunen ward nicht wieder eine königin so genehm als der fürst mit seinem weibe geritten kam vom strand wer eine jede führte das ward da wohl benannt kriemhild der edlen sie grüßte desto mehr wie saß an helkens stelle sie bald gewaltig und her getreulichen dienstes ward ihr viel bekannt die königin verteilte gold und gewand silber und gesteine was sie des über rhein zum heunenlande brachte das mußte gar vergeben sein auch wurden ihr mit diensten ergeben allzumal die freunde des königs und denen er befahl das helke nie die königin so gewaltiglich gebot als sie ihr dienen mußten bis an kriemhildens tod da stand in solchen ehren der hof und auch das land das man zu allen zeiten die kurzweile fand wonach einem jeden verlangte herz und mut das schuf des königs liebe dazu der königin gut wenn sie daran gedachte wie sie am reine saß bei ihrem edlen manne ihre augen wurden nass doch hehlte sie es immer daß es niemand sah da ihr nach manchem leide so viel der ehren geschah Ende des 22. Abenteuers 23. Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock 23. Abenteuer wie kriemhild ihr leid zu rächen gedachte in so hohen ehren das ist alles wahr wohnten sie beisammen bis an das siebte jahr eines sohns war genesen derweil die königin das schien könig etzel der allergrößte gewinn bis sie es erlangte ließ sie nicht ab davon die taufe mußt empfangen könig etzels sohn nach christlichem brauche ortlieb ward er genannt darob war große freude über etzels ganzem land der zucht deren damals zuvor frau helke pflag fließ sich frau kriemhild darauf gar manchen tag es lehrte sie die sitte herrat die fremde maid die trug noch in der stille um helke schmerzliches leid vor heimischen und fremden war sie wohl bekannt es hieß so gut und milde hab eines königs land nie eine frau besessen das hielten sie für wahr des rühmten sie die heunen bis an das dreizehnte jahr nun wußte sie daß niemand ihr feindlich sei gesinnt wie oft wohl königinnen der fürstenrecken sind und daß sie täglich mochte zwölf könige vor sich sehn sie vergaß auch nicht des leides das ihr daheim war geschehn sie gedachte noch der ehren in nibelungen land die ihr geboten worden und die ihr hagens hand mit siegfriedens tode hatte gar benommen und ob ihm das nicht jemals noch zu leide sollte kommen es geschäh wenn ich ihn bringen möcht in dieses land ihr träumte wohl ihr ginge bei etzel an der hand geiselher ihr bruder sie küßt ihn allezeit in ihrem sanften schlafe das ward zu schmerzlichem leid der üble teufel war es wohl der kriemhilden riet daß sie in freundschaft von könig gunther schiet und ihn zur sühne küßte in burgundenland aufs neu begann zu triefen von heißen tränen ihr gewand es lag ihr an dem herzen beides spart und fruh wie man mit widerstreben sie doch gebracht dazu daß sie minnen mußte einen heidnischen mann die not hat ihr hagen und herr gunther angetan wie sie das rächen mochte dachte sie alle tage ich bin nun wohl so mächtig wem es auch mißbehage daß ich meinen feinden mag schaffen herzeleid dazu wär ich dem hagen von tronje gerne bereit nach den getreuen jammert noch oft die seele mein doch die mir leides taten möchte ich bei denen sein so würde noch gerochen meines friedels tot kaum kann ich es erwarten sprach sie in des herzens not es liebten sie alle die dem könig untertan die recken kriemhildens das war auch wohlgetan ihr kämmerer war eckewart drum ward er gern gesehen kriemhildens willen konnte niemand widerstehen sie gedacht auch alle tage ich will den könig bitten er möcht ihr vergönnen mit gütlichen sitten daß man ihre freunde brecht in der heunen land den argen willen niemand an der königin verstand als eines nachts frau kriemhild bei dem könig lag umfangen mit den armen hielt er sie wie er pflag der edlen frau zu kosen sie war ihm wie sein leib da gedachte ihrer feinde dieses herrliche weib sie sprach zu dem könig viel lieber herre mein ich wollt euch gerne bitten möcht es mit hulden sein daß ihr mich sehen ließet ob ich verdient den sollt daß ihr meinen freunden wäret inniglich hold da sprach der mächtge könig arglos war sein mut des sollt ihr inne werden was man den helden tut zu ehren und zu gute mir geschieht ein dienst daran da ich von weibes minne nie bessere freunde gewann noch sprach zu ihm die königin ihr wißt so gut wie ich ich habe hohe freunde darum betrübt es mich daß mich die so selten besuchen hier im land ich bin allen leuten hier nur als freundlos bekannt da sprach der könig etzel viel liebe fraue mein deucht es sie nicht zu ferne so lüt ich über rhein die ihr da gerne sähet hierher zu meinem land sie freute sich der rede als ihr sein wille ward bekannt sie sprach wollt ihr mir treue leisten herre mein so sollt ihr boten senden gen worms über rhein so entbiet ich meinen freunden meinen sinn und mut so kommen uns zu lande viel ritter edel und gut er sprach wenn ihr gebietet so lass ich es geschehn ihr könntet eure freunde nicht so gerne sehn der edlen ute kinder als ich sie sähe gern es ist mir ein kummer daß sie so fremd uns sind und fern er sprach wenn dir's gefiele viel liebe fraue mein wollt ich als boten senden zu den freunden dein meine fiedelspieler gen burgundenland die guten spielleute ließ man bringen gleich zur hand die knappen kamen beide wo sie den könig sahen sitzen bei der königin da sagt er ihnen an sie sollten boten werden nach burgundenland auch ließ er ihnen schaffen reiches herrliches gewand vierundzwanzig recken schnitt man da das kleid ihnen ward auch von dem könig gegeben der bescheid wie sie guntern laden sollten und die ihm untertan frau kriemhild mit ihnen geheim zu sprechen noch sann da sprach der reiche könig nun hört wie ihr tut ich entbiete meinen freunden alles was lieb und gut daß sie geruhen zu reiten hierher in mein land ich habe noch gar selten so liebe gäste gekannt und wenn sie meinen willen gesonnen sind zu tun kriemhilds verwandte so mögen sie nicht ruhen und mir zuliebe kommen zu meinem hofgelag da meiner schwäger freundschaft mich so sehr erfreuen mag da sprach der fiedelspieler der stolze schwemmelein wann soll euer gastgebot in diesen landen sein daß wir's euren freunden am rhein mögen sagen da sprach der könig etzel in der nächsten sonnewende tagen wir tun was ihr gebietet sprach der werbelein kriemhild ließ die boten zu ihrem kämmerlein führen in der stille und besprach mit ihnen da wodurch noch manchem degen bald wenig liebes geschah sie sprach zu den boten ihr verdient groß gut wenn ihr besonnen meinen willen tut und sagt was ich entbiete heim in unser land ich mach euch reich an gute und geb euch herrlich gewand wen ihr von meinen freunden immer möget sehn zu worms an dem reine dem sollt ihr's nie gestehn daß ihr mich immer sahet betrübt in meinem mut und entbietet meine grüße diesen helden kühn und gut bittet sie zu leisten was mein gemahl entbot und mich dadurch zu scheiden von all meiner not ich scheine hier den heunen freundlos zu sein wenn ich ein ritter hieße ich käme manchmal an den rhein und sagt auch gern noten dem edlen bruder mein daß ihm auf erden niemand holder möge sein bittet daß er mir bringe hierher in dieses land unsere besten freunde so wird uns ehre bekannt sagt auch geiselheren ich mahne ihn daran daß ich mit seinem willen nie ein leid gewann drum säen ihn hier im lande gern die augen mein auch will ich all mein leben ihm zu dienst verpflichtet sein sagt auch meiner mutter wie mir ehre hier geschieht und wenn von tronje hagen der reise sich entzieht wer ihnen zeigen die straßen durch das land die wege zu den heunen sind von früh auf ihm bekannt nun wußten nicht die boten warum das möge sein daß sie diesen hagen von tronje nicht am rhein bleiben lassen sollten bald ward es ihnen leid durch ihn war manchem degen mit dem grimmen tode gedreut botenbrief und siegel ward ihnen nun gegeben sie fuhren reich an gute und mochten herrlich leben urlaub gab ihnen etzel und sein schönes weib ihnen war auch wohlgeziert mit guten kleidern der leib Ende des 23. Abenteuers 24. Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock 24. Abenteuer 25. Wie Werbel und Schwemmel die Botschaft brachten Als Etzel seine Fiedler hin zum Rheine sandte da flogen diese Mähren von Lande zu Lande mit schnellen Abgesandten bat er und entbot zu seinem Hofgelage da holte mancher sich den Tod die Boten ritten hinnen aus der Heunen Land zu den Burgunden wohin man sie gesandt zu dreien edlen Königen und ihrer Mannen her daß sie zu Etzeln kämen da beeilten sie sich sehr zu Bechlaren ritten schon die Boten ein ihnen diente man da gerne und ließ auch das nicht sein ihre Grüße sandten Rüdger und Gotelind den Degen an dem Rheine und auch des Markgrafen Kind sie ließen ohne Gaben die Boten nicht hindern das desto sanfter führen die Etzel untertan Uten und ihren Söhnen entbot da Rüdiger ihnen so gewogen hätten sie keinen Markgrafen mehr sie entboten auch Brunhilden alles was lieb und gut ihre stete Treue und dienstbereiten Mut da wollten nach der Rede die Boten weiterziehen Gott bat sie zu bewahren Gotelind die edle Markgräfin eh noch die Boten völlig durchzogen Bayerland Werbel der Schnelle den guten Bischof fand was der da seinen Freunden hin an den Rhein entbot davon habe ich nicht kunde jedoch sein Gold also rot gab er den Boten milde als sie wollten ziehen sollt ich sie bei mir schauen sprach Bischof Pilgerin so wär mir wohl zumute die Schwestersöhne mein ich mag leider selten zu ihnen kommen an den Rhein was sie für Wege fuhren zum Rhein durch das Land kann ich euch nicht bescheiden ihr Gold und ihr Gewand blieb ihnen unbenommen man scheute Etzels Zorn so gewaltig herrschte der edle König wohlgeboren binnen zwölf Tagen kamen sie an den Rhein gen Worms in die Feste Werbel und Schwämmelein da sagte man's dem König und seinen Mannen an es kämen fremde Boten Gunther zu Fragen begann da sprach der Vogt vom Rheine wer macht uns bekannt von wannen diese Gäste ritten in das Land davon wußte niemand bis die Boten sah Hagen von Tronje der begann zu Gunthern da wir hören neues heute dafür will ich euch stehen etzels fiedelspieler die hab ich hier gesehen die hat eure schwester gesendet an den Rhein ihrer Herren willen sollen sie uns willkommen sein sie ritten ohneweilen zu dem Saal heran so herrlich fuhr wohl nimmer eines Fürsten Fiedelmann des Königs Ingesinde empfing sie gleich zur Hand Herberge gab man ihnen und bewahrte ihr Gewand ihre Reisekleider waren reich und so wohlgetan sie mochten wohl mit Ehren sich so dem König nahen doch wollten sie nicht länger sie dort am Hofe tragen ob jemand sie begehre ließen da die Boten fragen da waren auch bedürftige Leute bei der Hand die sie gerne nahmen denen wurden sie gesandt da schmückten mit Gewanden so reich die Gäste sich wie es Königsboten herrlich stand und wonniglich da ging mit Urlaube hin wo der König saß Etzels Ingesinde gerne sah man das Herr Hagen gleich den Boten vom Sitz entgegensprang sie freundlich zu begrüßen des sagten ihm die knappen Dank da hub er um die Kunde sie zu befragen an wie Etzel sich gehabe und die ihm untertan da sprach der Fiedelspieler nie besser stand im Land das Volk war niemals froher das sei euch wahrlich bekannt er führte sie dem Wirte zu der Königssaal war voll da empfing man die Gäste wie man immer soll Boten freundlich grüßen in anderer Köhn geland Werbel der Recken viel bei König Guntern fand der König wohlgezogen zu grüßen sie begann willkommen beide Fiedler die Etzeln untertan mit euren Heergesellen wozu hat euch gesandt Etzel der Reiche zu der Burgunden Land sie neigten sich dem König da sprach Werbelein euch entbietet seine Dienste der liebe Herre mein und Kriemhild eure Schwester hierher in dieses Land sie haben uns euch Recken auf gute Treue gesandt da sprach der Reiche König der Märe bin ich froh wie gehabt sich Etzel der Degen fragte so und Kriemhild meine Schwester in der Heunenland da sprach der Fiedelspieler das mach ich gern euch bekannt besser wohlgehabten sich Königen nirgend mehr und fröhlicher das wisset als die Fürsten her und ihre Degen alle Freund und Untertan sie freuten sich der Reise da wir schieden hin dann nun dank ihm für die Dienste die er mir entbeut ihm und meiner Schwester gern erfahr ich heut daß sie in Freuden leben der König und sein Lehn meine Frage war nach ihnen in großen Sorgen geschehn die beiden jungen Könige waren auch gekommen die hatten diese Märe eben erst vernommen Geiselherr der Junge die Boten gerne sah aus Liebe zu der Schwester gar minniglich sprach er da ihr Boten sollt uns beide hoch willkommen sein kämmet ihr nur öfter geritten an den Rhein ihr fändet hier der Freunde die ihr gerne möchtet sehn euch soll hierzulande wenig Leides geschehn wir versehn uns alles Guten zu euch sprach Schwemmelein ihr könnt euch nicht bedeuten mit den Worten mein wie minnigliche Grüße hat etzel euch gesandt und eure edle Schwester die da in hohen Ehren stand an eure lieb und treue mahnt euch die Königin und daß ihr stets gewogen war euer Herz und Sinn zu förderst euch zu förderst euch Herr König sind wir hierher gesandt daß ihr geruht zu reiten zu ihnen in der Heunenland auch sollen mit euch reiten Herr Geisler und Gernot etzel der Reiche euch allen das entbot wenn ihr nicht kommen wolltet eure Schwester sehn so möcht er doch wohl wissen was euch von ihm wär geschehn daß ihr ihn also meidet und auch sein Reich und Land wär euch auch die Königin fremd und unbekannt so möcht er selbst verdienen ihr kämet ihn zu sehn wenn ihr das leisten wolltet so wär ihm Liebes geschehn da sprach der König Gunther nach der siebten Nacht will ich euch bescheiden was ich mich bedacht hab im Rat der Freunde geht derweilen hin zu eurer Herberge und findet gute Ruh darin da sprach wieder Werbel Könnt es nicht geschehn daß wir unsere Frau die reiche Ute sehn eh wir müden Degen fragten nach der Ruh da sprach wohlgezogen der edle Geiselher dazu das soll euch niemand wehren wollt ihr vor sie gehen so ist auch meiner Mutter Will und Wunsch geschehn denn sie sieht euch gerne um die Schwester mein Frau Kriemhilde ihr sollt willkommen sein Geiselher sie brachte hin wo er Uten fand die sah die Boten gerne aus der Heunenland und empfing sie freundlich mit wohlgezogenem Mut da sagten ihr die Märe die Boten höfisch und gut meine Frau läßt euch entbieten sprach da Schwämmelein Dienst und dete treue und wenn es möchte sein daß sie euch öfter sehe so glaubet sicherlich wohl keine andere Freude auf Erden wünschte sie sich da sprach die Königin Ute das kann nun nicht sein so gern ich öfter sehe die liebe Tochter mein sie wohnt zufern uns leider die edle Königin nun geh ihr immer selig die Zeit mit Ätzeln dahin ihr sollt mich wissen lassen eh ihr von hinnen müßt wann ihr reiten wollet ich sah in langer Frist Boten nicht so gerne als ich euch gesehen da gelobten ihr die Knappen ihr Wille solle geschehn zu den Herbergen gingen die von Heunenland der reiche König hatte die Freunde nun besand Gunther der Edle fragte Mann für Mann was sie darüber dächten wohl manche huben da an er möge wohl reiten in König Etzels Land das rieten ihm die Besten die er darunter fand Hagen nur alleine dem war es grimmig leid zum König sprach er heimlich mit euch selbst seid ihr im Streit ihr habt doch nicht vergessen was ihr von uns geschehn vor Krimhilden müssen wir stets in Sorge stehn ich schlug ihr zu Tode den Mann mit meiner Hand wie dürften wir wohl reiten hin in König Etzels Land da sprach der reiche König meiner Schwester zürnen schwand mit minniglichem Kusse eh sie verließ dies Land hat sie uns verziehen was wir an ihr getan es wäre denn sie stände bei euch herr Hagen noch an nun laßt euch nicht betrügen sprach Hagen was auch sagen diese Heunenboten wollt ihr's mit Krimhild wagen da verliert ihr zu der Ehre Leben leicht und Leib sie weiß wohl nachzutragen dem König Etzel sein Weib da sprach vor dem Rate der König Gernot ihr mögt aus guten Gründen fürchten dort den Tod in heunischen Reichen ständen wir drum an und mieden unsere Schwester das wär übel getan da sprach zu dem Degen der junge Geiselherr da ihr euch freund Hagen schuldig wißt so sehr so bleibt hier im Lande euer heil zu wahren nur laßt die sich's getrauen mit uns zu den Heunen fahren darob begann zu zürnen von tronje der held ich will nicht daß euch jemand sei bei der fahrt gesellt der an den hof zu reiten sich mehr getraut als ich wollt ihr's nicht bleiben lassen ich beweis es euch sicherlich da sprach der Küchenmeister Rumold der Degen der heimischen und fremden möcht ihr zu hause pflegen nach eurem wohlgefallen da habt ihr vollen Rat ich wüßte nicht daß jemand euch dahin vergeiselt hat wollt ihr nicht Hagen folgen so rät euch Rumold der ich euch dienstlich gewogen bin und hold daß ihr im Lande bleibet nach dem Willen mein und laßt den König Etzel dort bei Krimhilden sein wo könntet ihr auf Erden so gut als hier gedeihen ihr möcht vor euren Feinden daheim geborgen sein ihr sollt mit guten Kleidern zieren euern Leib des besten Weines trinken und minnen manches schöne Weib dazu gibt man euch Speise so gut sie in der Welt ein König mag gewinnen euer Land ist wohl bestellt der Hochzeit Etzels möcht ihr euch mit Ehren wohl begeben und hier mit euren Freunden in guter Kurzweile leben und hättet ihr nichts anderes davon zu zehren hier ich geb euch eine Speise die Fülle für und für in Öl gesottene Schnitten das ist was Rumold rät da ist gar so ängstlich ihr Herrn dort bei den Heunen steht hold wird euch Frau Krimhild doch nimmer glaubet mir auch habt ihr und Hagen es nicht verdient an ihr und wollt ihr nicht verbleiben wer weiß wie ihr's beklagt ihr werdet's noch erkennen ich hab euch Wahrheit gesagt drum rat ich euch zu bleiben reich ist euer Land ihr könnt hier besser lösen was ihr gab zu Pfand als dort bei den Heunen wer weiß wie es da steht verbleibt hier ihr Herren das ist was Rumold euch rät wir wollen nun nicht bleiben sprach da Gernot da es meine Schwester so freundlich uns entbot und Etzel der Reiche was führen wir nicht hin die nicht mit uns wollen mögen bleiben immerhin in Treuen sprach da Rumold ich will der eine sein der um Etzels Hof gelag kommt nimmer über Rhein wie setzt ich wohl das bessre aufs Spiel das ich gewann ich will mich selbst so lange am Leben lassen als ich kann so denk ich's auch zu halten sprach Ortwein der Degen ich will der Geshefte zu Hause mit euch pflegen da sprachen ihre viele sie wollten auch nicht fahren Gott woll euch liebe Herren bei den Heunen wohl bewahren der König Gunther zürnte als er es ward gewahr sie wollen dort verbleiben der Ruhe willen zwar wir wollen's drum nicht lassen wir müssen an die Fahrt der waltet guter Sinne der sich alle Zeit bewahrt zur Antwort gab der Hagen laßt euch zum Verdruß meine Rede nicht gereichen was auch geschehen muß so rat ich euch in Treuen wenn ihr euch gern bewahrt daß ihr nur wohl gerüstet zu dem Heunenlande fahrt wenn ihr's euch unterwindet so entbietet euer Heer die besten die ihr findet und irgend wißt umher aus ihnen allen wähl ich dann tausend Ritter gut so mag euch nicht gefährden der argen Krimhilde Mut dem Rate will ich folgen sprach der König gleich da sandt er seine Boten umher in seinem Reich bald brachte man der Helden dreitausend oder mehr sie dachten nicht zu finden so großes Leid und Beschwer sie ritten hohes Mutes durch König Gunthers Land sie verhießen allen Roß und Gewand die ihnen geben wollten zum Heunenland geleit da fand viel gute Ritter der König zu der Fahrt bereit da ließ von Tronje Hagen dankwart den Bruder sein achtzig ihrer Recken führen an den Rhein sie kamen stolz gezogen harnisch und gewand brachten viel die schnellen König Guntharn in das Land da kam der kühne Volker ein edler Spielmann mit dreißig seiner Helden zu der Fahrt heran ihr gewand war herrlich ein König mocht es tragen er wollte zu den Heunen ließ er dem Könige sagen wer Volker sei gewesen das sei euch kundgetan es war ein edler Herre ihm waren untertan viel der guten Recken im Burgundenland weil er fiedeln konnte ward er der Spielmann genannt Hagen wählte tausend die waren ihm bekannt was sie in starken Stürmen gefrommt mit ihrer Hand und sonst begangen hatten das hat er oft gesehen und auch alle anderen mußten ihnen Ehre zugestehen die Boten Krimhildens der Aufenthalt verdroß die Furcht vor ihrem Herren war gewaltig groß sie hielten alle Tage um den Urlaub an das gönnt ihnen Hagen nicht das ward aus Vorsicht getan er sprach zu seinem Herren wir wollen uns bewahren daß wir sie reiten lassen bevor wir selber fahren sieben Tage später in König Etzels Land trägt man uns argen Willen das wird so besser gewand so mag sich auch Frau Krimhild bereiten nicht dazu daß uns nach ihrem Rate jemand schaden tu will sie es doch versuchen so fährt sie übel an wir führen zu den Heunen manchen auserwählten Mann die Sättel und die Schilde und all ihr Gewand daß sie führen wollten in König Etzels Land war nun bereit und fertig für manchen kühnen Mann Etzels Spielleute rief man zu Guntern heran da die Boten kamen begann Herr Gernot der König will leisten was Etzel uns entbot wir wollen gerne kommen zu seiner Lustbarkeit und unsere Schwester sehen daß ihr des außer Zweifel seid da sprach der König Gunther wißt ihr uns zu sagen wann das Gastgebot beginnt oder zu welchen Tagen wir erwartet werden da sprach Schwämmelein zur nächsten Sonnenwende da soll es in Wahrheit sein der König erlaubte das war noch nicht geschehen wenn sie Frau Brunhild wünschten noch zu sehen daß sie mit seinem Willen sprechen bei ihr an dem widerstrebte Volker da war ihr Liebes getan es ist ja Frau Brunhild nun nicht so wohlgemot daß ihr sie schauen möchtet sprach der Ritter gut wartet bis morgen so läßt man sie euch sehen sie wähnten sie zu schauen da konnte es doch nicht geschehen da ließ der reiche König er war den Botenhold aus eigener hoher Milde daher von seinem Gold auf breiten Schilden bringen wohl war er reich daran ihnen ward auch reiche Schenkung von seinen Freunden getan Geiselher und Gernot Gere und Ortewein wie sie auch milde waren das leuchtete wohl ein so reiche Gaben boten sie den Boten an daß sie's vor ihrem Herren nicht getrauten zu empfahn da sprach zu dem König der Bote Werbelein Herr König laß die Gaben nur hier im Lande sein wir können's nicht verführen weil uns der Herr verbot daß wir Geschenke nähmen auch tut es uns wenig Not da ward der Vogt vom Reine darüber Ungemut daß sie verschmähen wollten so reichen Königs gut da mußten sie empfahn sein Gold und sein Gewand daß sie es mit sich führten heim in König Etzels Land sie wollten Ute schauen vor ihrer Wiederkehr die Spielleute brachte der junge Geiselher zu Hof vor seine Mutter sie entbot der Königin wenn man ihr Ehre biete so bedünke's sie Gewinn da ließ die Königs Witwe ihre Borten und ihr Gold verteilen um Kriemhildens denn der war sie hold und König Etzels Willen an das Botenpaar sie mochten's wohl empfahn getreulich bot sie es da Urlaub genommen hatten nun von Weib und Mann die Boten Kriemhildens sie fuhren froh hin dann bis zum Schwabenlande dahin ließ Gernot seine Helden sie begleiten daß sie nirgend litten Not als die von ihnen schieden die sie sollten pflegen gab ihnen Etzels Herrschaft Frieden auf den Wegen daß ihnen niemand raubte ihr Roß noch ihr Gewand sie ritten sehr in Eile wieder in der Heunen Land wo sie Freunde wußten da machten sie es kund in wenig Tagen kämen die Helden von Burgund vom Rheine hergezogen in der Heunen Land Pilgerin dem Bischof ward auch die Märe bekannt als sie vor Bechlaren die Straße niederzogen da ward um die Märe Rüdger nicht betrogen noch Frau Gute Linde die Markgräfin her daß sie sie schauen sollten des freuten beide sich sehr die Spielleute spornten die Rosse mächtig an sie fanden König Etzeln in seiner Stadt zu Gran groß über Grüße die man ihm her entbot brachten sie dem Könige vor Liebe ward er Freudenrot als Kriemhild der Königin die Märe ward bekannt ihre Brüder wollten kommen in ihr Land da ward ihr Wohl zumute sie gab den Boten Lohn mit reichlichen Geschenken sie hatte Ehre davon sie sprach nun sagt mir beide Werbel und Schwämmelein wer will von den Freunden beim Hofgelage sein von den höchsten die wir luden hierher in dieses Land sagt an was sprach wohl Hagen als ihm die Märe ward bekannt er kam zu ihrem Rate an einem Morgen fruh wenig gute Sprüche redet er dazu als sie die Fahrt gelobten nach dem Heunenland die hat der Grimme Hagen die Todesreise genannt es kommen eure Brüder die Könige alle drei in herrlichem Mute wer mehr mit ihnen sei darüber ich des Weitern euch nicht bescheiden kann es will mit ihnen reiten Volker der kühne Fiedelmann des mag ich leicht entbehren sprach die Königin daß ich auch Volkern sehe her zu Hofe ziehen Hagen bin ich gewogen der ist ein Degen gut daß wir ihn schauen sollen des hab ich fröhlichen Mut hin ging die Königstochter wo sie den König sah wie minnigliche Worte sprach Frau Krimhild da wie gefallen euch die Mähren viel lieber Herr mein wes mich je verlangte des soll nun bald vollendet sein dein Will ist meine Freude der König sprach da so ich wär der eigenen Freunde nicht so von Herzen froh wenn sie kommen sollten hierher in unser Land durch deiner Freunde Liebe viel meiner Sorge verschwand des Königs Amtleute befahlen überall mit Gestühl zu schmücken Palast und Saal für die lieben Gäste die da sollten kommen durch die ward bald dem König viel hohe Freude benommen Ende des vierundzwanzigsten Abenteuers fünfundzwanzigstes Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock fünfundzwanzigstes Abenteuer wie die Könige zu den Heunen fuhren wie man dort gebarte wie man dort gebarte vernahmt ihr nun genug wohl kamen nie gefahren in solchem stolzen Zug so hochgemute Degen in eines Königs Land sie hatten was sie wollten beides Waffen und Gewand der Vogt vom Rheine kleidete aus seinem Heergeleit der Degen tausendsechzig so gab man uns Bescheid und neuntausend Knechte zu dem Hof gelag die sie zu Hause ließen beweinten es wohl hernach da trug man ihr Geräte zu Worms übern Hof wohl sprach da von Speyer ein alter Bischof zu der schönen Ute unsere Freunde wollen fahren zu dem Gastgebote möge gott sie da bewahren da sprach zu ihren Söhnen Ute die fraue gut ihr sollet hier verbleiben heldenhochgemut geträumt hat mir heute von ängstlicher not wie all das gefögel in diesem lande wäre tot wer sich an träume wendet sprach da wieder hagen der weiß noch die rechte kunde nicht zu sagen wie es mög am besten um seine Ehre stehn es mag mein Herr nur immer mit Urlaub hin zu Hofe gehn wir wollen gerne reiten in König Etzels Land da mag wohl Königen dienen guter Heldenhand so wir da schauen sollen Kriemhildens Hochzeit Hagen riet die Reise doch ward es später ihm leid er hätte es widerraten nur das Gernot mit ungefügen Reden ihm Spott entgegen bot er mahnt ihn an Siegfried Frau Kriemhildens Mann er sprach darum steht Hagen die große Reise nicht an da sprach von Tronje Hagen nicht furcht ist's daß ich's tu gebietet ihr es Helden so greift immer zu gern will ich mit euch reiten in König Etzels Land bald ward von ihm zerhauen mancher Helm und Schildesrand die Schiffe standen fertig zu fahren über Rhein was sie von Kleidern hatten trugen sie da rein sie fanden viel zu schaffen bis zur Abendzeit sie huben sich von Hause zur Reise freudig bereit sie schlugen auf im Grase sich hütten und gezelt jenseits des Rheines wo das Lager war bestellt da bat noch zu verweilen guntern sein schönes Weib sie herzte nachts noch einmal des Mannes weidlichen Leib flöten und Posaunen erschollen morgens fruh den Aufbruch anzukündigen da griff man bald dazu wem Liebes lag im Arme herzte des Freundes Leib mit Leid trennte viele bald des König Etzel Weib der schönen Ute Söhne die hatten einen Mann der kühn war und bieder als man die Fahrt begann sprach er zu dem Könige geheim nach seinem Mut er sprach ich muß wohl trauern daß ihr die Hofreise tut er war geheißen Rumold ein Degen auserkannt er sprach wem wollt ihr lassen Leute nun und Land daß niemand doch euch recken wenden mag den Mut die Mähren Kriemhildens dauchten mich niemals gut das Land sei dir befohlen und auch mein Söhnelein und diene wohl den Frauen das ist der Wille mein wen du weinen siehst dem tröste Herz und Sinn es wird uns nichts zu leide Kriemhild tun die Königin Eman schied von Dannen beriet der König her sich mit den höchsten Mannen er ließ nicht ohne Wehr das Land und die Burgen die ihrer sollten pflegen zu Schutze ließ er denen manchen auserwählten Degen die Rosse standen aufgezäumt den Mannen wie den Herrn mit minniglichem Kusse zog da mancher fern dem noch in hohem Mute lebte Seel und Leib das mußte bald beweinen manches weidliche Weib wehruf und weinen hörte man genug auf dem Arm die Königin ihr Kind dem König trug wie wollt ihr so verweisen uns beide auf einmal verbleibt uns zu Liebe sprach sein jammerreich Gemahl Frau ihr sollt nicht weinen um den Willen mein ihr mögt hier ohne Sorgen in hohem Mute sein wir kommen bald euch wieder mit Freuden wohl gesund sie schieden von den Freunden minniglich zur selben Stund als man die schnellen Recken sah zu den Rossen gehen fand man viel der Frauen in hoher Trauer stehen daß sie auf ewig schieden sagt ihnen wohl der Mut zu großem Schaden kommen das tut niemanden gut die schnellen Burgunden begannen ihren Zug da ward in dem Lande das Treiben groß genug beiderseits der Berge weinte Weib und Mann wie auch das Volk gebarte sie fuhren fröhlich hin dann Niblungens Helden zogen mit ihnen aus in tausend Halsbergen die hatten dort zu Haus viel schöne Frauen gelassen und sahen sie nimmermehr Siegfriedens Wunden die schmerzten die schmerzten Kriemhilden sehr nur schwach in jenen Zeiten war der Glaube noch es sang ihnen Messe ein Kaplan jedoch der kam gesund zurücke obwohl aus großer Not die andern blieben alle dort im Heunenlande tot da lenkten mit der Reise auf den Mainstrom an hinauf durch Ostfranken die Guntern Untertan Hagen war ihr Führer der war da wohl bekannt ihr Marschall war Dankwart der Held von Burgundenland da sie von Ostfranken gen Schwanefelde ritten da konnte man sie kennen an den herzlichen Sitten die Fürsten und die Freunde die Helden lobesam an dem zwölften Morgen der König an die Donau kam da ritt von Tronje Hagen den andern allzuvor er hielt den Nibelungen zumal den Mut empor bald sprang der kühne Degen nieder auf den Strand wo er sein Ross in Eile fest an einem Baume band die Flut war ausgetreten die Schifflein verborgen die Nibelungen kamen da in große Sorgen wie sie hinüber sollten das Wasser war zu breit da schwang sich zur Erde mancher Ritter allbereit übel sprach der Hagen mag dir wohl hier geschehn König an dem Rheine du magst es selber sehn das Wasser ist ergossen zu stark ist seine Flut ich fürchte wir verlieren noch heute manchen Reckengut Hagen was verweist ihr mir sprach der König her um eurer Hofzucht willen erschreckt uns nicht noch mehr ihr sollt die Fortuns suchen hinüber in das Land das wir von hinnen bringen beides Ross und Gewand mir ist ja noch sprach Hagen mein Leben nicht so leid dass ich mich möchte ertränken in diesen Wellen breit erst soll von meinen Händen ersterben mancher Mann in König Etzels landen wozu ich gute Lust gewann bleibt hier am Wasser ihr stolzen Ritter gut so geh ich und suche die Fergen bei der Flut die uns hinüberbringen in Gelfrathens Land da nahm der kühne Hagen seinen festen Schildesrand er war wohl bewaffnet den Schild er bei sich trug sein Helm war aufgebunden und glänzte hell genug überm Harnisch führt er eine breite Waffe mit die an beiden Schärfen aufs allergrimmigste schnitt er suchte hin und wieder nach einem Schiffers Mann da hört er Wasser rauschen zu lauschen hub er an in einem schönen Brunnen tat das manch weises Weib die gedachten da im Bade sich zu kühlen den Leib Hagen ward ihrer inne da schlich er leis heran sie eilten schnell von hinnen als sie den Helden sahen daß sie ihm entrannen des freuten sie sich sehr da nahm er ihre Kleider und schadet ihnen nicht mehr da sprach das eine Meerweib Hartburg war sie genannt Hagen edler Ritter wir machen euch bekannt wenn ihr uns dagegen die Kleider wiedergebt was ihr auf dieser Reise bei den Heunen erlebt sie schwammen wie die Vögel schwebend auf der Flut da daucht ihnen ihr Wissen von den Dingen gut so glaubt er um so lieber was sie ihm wollten sagen sie beschieden ihn darüber was er begann sie zu fragen sie sprach ihr mögt wohl reiten in König Etzels Land ich setz euch meine Treue dafür zum Unterpfand niemals fuhren Helden noch in ein fremdes Reich zu so hohen Ehren in Wahrheit ich sag es euch der Rede ward der Hagen im Herzen froh und her die Kleider gab er ihnen und säumte sich nicht mehr als sie umgezogen ihr wunderbar gewand vernahm er erst die Wahrheit von der Fahrt in Etzels Land da sprach das andere Meerweib mit Namen Siegelind ich will dich warnen Hagen Aldrianens Kind meine Mumme meine Mumme hat dich der Kleider halb belogen und kommst du zu den Heunen so bist du übel betrogen wieder umzukehren wohl wär es an der Zeit dieweil ihr kühnen Helden also geladen seid daß ihr müßt ersterben in der Heunen Land wer dahin reitet der hat den Tod an der Hand da sprach aber Hagen ihr trügt mich ohne Not wie sollte sich das fügen daß wir alle tot blieben bei dem Hofgelag durch jemandes Groll da sagten sie dem Degen die Mähre deutlich und voll da sprach die eine wieder es muß nun so geschehen keiner wird von euch allen die Heimat wiedersehen als der Kaplan des Königs das ist uns wohl bekannt der kommt geborgen wieder heim in König Gunthers Land in grimmen Mutes sprach der kühne Hagen das ließen meine Herren schwerlich sich sagen wir verlören bei den Heunen Leben all und Leib nun zeig uns übers Wasser aller weisestes Weib sie sprach willst du nicht anders und soll die Fahrt geschehen so siehst du überm Wasser eine Herberge stehen darin ist ein Ferge und sonst nicht nah noch fern weiter nachzufragen des begab er sich nun gern dem unmutvollen Recken rief noch die eine nach nun wartet Herr Hagen euch ist auch gar zu jach vernehmt noch erst die Kunde wie ihr kommt durchs Land der Herr dieser Marke der ist Else genannt sein Bruder ist geheißen Gelfrat der Held ein Herr im Bayerlande nicht so leicht es hält wollt ihr durch seine Marke ihr mögt euch wohl bewahren und sollt auch mit dem Fergen gar bescheidentlich verfahren der ist so grimes Mutes er läßt euch nicht gedeihen wollt ihr nicht verständig bei dem Helden sein soll er euch überholen so bietet ihm den Sold er hütet dieses Landes und ist Gelfratenhold und kommt er nicht bei Zeiten so ruft über Flut und sagt ihr heißet Amelrich das war ein Degen gut der seiner Feinde willen räumte dieses Land so wird der Fährmann kommen wird ihm der Name genannt der übermütige Hagen dankte den Frauen her des Rats und der Lehre kein Wörtlein sprach er mehr dann ging er bei dem Wasser hinauf an den Strand wo er auf jener Seite eine Herberge fand laut begann zu rufen der Degen über Flut nun hol mich über Ferge sprach der Degen gut so geb ich dir zum Lohne eine Spange goldes Rot mir tut das Überfahren das Wisse wahrhaftig Not es brauchte nicht zu dienen der reiche Schiffersmann Lohn nahm er selten von jemandem an auch waren seine Knechte zumal von stolzem Mut noch immer stand Hagen diesseits allein bei der Flut da rief er so gewaltig der ganze Strom erscholl von des Helden Stärke die war so groß und voll mich Amelrich hol über ich bin es Elses Mann der vor starker Feindschaft aus diesen Landen entran hoch an seinem Schwerte er ihm die Spange bot die war schön und glänzte von Lichtem Golde rot daß er ihn überbrächte in Gelfrathens Land der übermüt'ge Ferge nahm selbst das Ruder an die Hand auch hatte dieser Ferge habsüchtigen Sinn die Gier nach großem Gute bringt endlich Ungewinn er dachte zu verdienen Hagens Gold so rot da litt er von dem Degen hier den Schwertgrimmen tot der Ferge zog gewaltig hinüber an den Strand welcher ihm genannt war als er den nicht fand da hub er an zu zürnen als er Hagen sah mit grimmem Ungestüme zu dem Helden sprach er da ihr mögt wohl sein geheißen mit Namen Amelrich doch seht ihr dem nicht ähnlich des ich versehen mich von Vater und von Mutter war er der Bruder mein nun ihr mich betrogen habt so müßt ihr dies halben sein nein um Gottes Willen sprach Hagen dagegen ich bin ein fremder Recke besorgt um andere Degen so nehmet denn freundlich hin meinen Sold und fahrt uns hinüber ich bin euch wahrhaftig hold da sprach der Ferge wieder das kann einmal nicht sein viel der Feinde haben die lieben Herren mein drum fahr ich keinen Fremden hinüber in ihr Land wenn euch das Leben lieb ist so tretet aus an den Strand das tu ich nicht sprach Hagen traurig ist mein Mut nehmt zum Gedächtnis die goldne Spange gut und fahrt uns über tausend Ross und auch so manchen Mann da sprach der grimme Ferge das wird nimmer getan er hob ein starkes Ruder mächtig und breit und schlug es auf Hagen es ward ihm später leid daß er im Schiffe nieder strauchelt auf die Knie solchen grimmen Fergen fand der von Tronje noch nie noch stärker zu erzürnen den kühnen Fremdling schwang er seine Ruderstange daß sie gar zersprang auf das Haupt dem Hagen er war ein starker Mann davon Elses Ferge bald großen Schaden gewann mit grimmigem Mute griff Hagen gleich zur Hand zur Seite nach der Scheide wo er ein Waffen fand er schlug das Haupt ihm nieder und warf es auf den Grund bald wurden diese Mähren den stolzen Burgunden kund im selben Augenblicke als er den Fährmann schlug glitt das Schiff zur Strömung das war ihm leid genug eh er es richten konnte fiel ihn Ermüdung an da zog am Ruder kräftig König Gunthers Untertan er versucht es umzukehren mit manchem schnellen Schlag bis ihm das starke Ruder in der Hand zerbrach er wollte zu den Recken sich wenden an den Strand da hat er keines weiter wie bald er es zusammenband mit seinem Schildriemen einer Borte schmal hin zu einem Walde wand er das Schiff zu Tal da fand er seine Herren sein Harren an dem Strand es gingen ihm entgegen viel der Degen auserkannt mit Gruß ihn wohl empfingen die edeln Ritter gut sie sahen in dem Schiffe rauchen noch das Blut von einer starken Wunde die er dem Fergen schlug darüber mußte Hagen Fragen hören genug als der König Gunther das heiße Blut ersah in dem Schiffe schweben wie bald sprach er da wo ist denn Herr Hagen der Fährmann hingekommen eure starken Kräfte haben ihm wohl das Leben benommen da sprach er mit Verleugnen als ich das Schifflein fand bei einer wilden Weide da löst es meine Hand ich habe keinen Fergen heute hier gesehen leid ist auch niemand von meinen Händen geschehen da sprach von Burgunden der König Gernot heute muß ich bangen um lieber Freunde tot daß wir keinen Schiffmann hier am Strome sehen wie wir hinüberkommen darob muß ich in Sorgen stehen laut rief der Hagen legt auf den Boden her ihr Knechte das Geräte ich gedenke daß ich mehr der allerbesten Ferge war den man am Rheine fand ich bring euch hinüber gar wohl in Gelfratens Land daß sie desto schneller kämen über Flut trieb man hinein die Mähren ihr schwimmen ward so gut daß ihnen auch nicht eines der starke Strom benahm einige trieben ferner als sie Ermüdung überkam sie trugen zu dem Schiffe ihr Gut und ihre Wehr nun einmal ihre Reise nicht zu vermeiden mehr Hagen fuhr sie über da brachte an den Strand manch zieren Recken in das unbekannte Land zum ersten fuhr er über tausend Ritter her und seine sechzig Degen dann kamen ihrer mehr neuntausend Knechte die brachte an das Land des Tags war unmüßig des kühnen Tronjas Hand das Schiff war Ungefüge stark und weit genug fünfhundert oder drüber es leicht auf einmal trug ihres Volks mit Speise und Waffen über Flut am Ruder mußte ziehen des Tages mancher Ritter gut da er sie wohlgeborgen über Flut gebracht da war der fremden Märe der schnelle Held bedacht die ihm verkündet hatte das wilde Meerweib dem Kaplan des Königs ging es da schier an Leben und Leib bei seinem Weihgeräte er den Pfaffen fand auf dem Heiligtume sich stützend mit der Hand das kam ihm nicht zugute als Hagen ihn ersah der unglückselige Priester viel Beschwerde litt er da er schwang ihn aus dem Schiffe mit jäher Gewalt da riefen ihrer viele halt Hagen halt geiselher der Junge hub zu zürnen an er wollte es doch nicht lassen bis er ihm leides getan da sprach von Burgunden der König Gernot was hilft euch wohl Herr Hagen des Kaplanes tot tät dies anders jemand es sollt ihm werden leid was verschuldete der Priester daß ihr so wieder ihn seid der Pfaffe schwamm nach Kräften er hoffte zu entgehen wenn ihm nur jemand hülfe das konnte nicht geschehen denn der starke Hagen gar zornig war sein Mut stieß ihn zugrunde wieder das dauchte niemanden gut als der arme Pfaffe hier keine Hilfe sah da wand er sich ans Ufer Beschwerde litt er da ob er nicht schwimmen konnte doch half ihm Gottes Hand daß er wohlgeborgen hinwieder kam an den Strand da stand der arme Priester und schüttelte sein Kleid daran erkannte Hagen ihm habe Wahrheit Unmeidliche verkündet das wilde Meerweib er dachte diese Degen verlieren Leben und Leib als sie das Schiff entladen und ans Gestad geschafft was darauf besessen der Könige Ritterschaft schlug Hagen es in Stücke und warf es in die Flut das wunderte gewaltig die Recken edel und gut Bruder warum tot ihr das sprach der Dankwart wie sollen wir hinüber bei unserer Widerfahrt wenn wir von den Heunen reiten an den Rhein hernach sagt ihm Hagen das können nimmermehr sein da sprach der Held von Tronje ich tat's mit Wohlbedacht haben wir einen Feigen in dieses Land gebracht der uns entrinnen möchte in seines Herzens Not der muß an diesen Wogen leiden schmählichen Tod sie führten bei sich einen aus Burgundenland der ein Garbehänder Held und Volker ward genannt der redete da launig nach seinem kühnen Mut was Hagen je begangen den Fiedler dauchte das gut als der Kaplan des Königs das Schiff zerschlagen sah über das Wasser zu Hagen sprach er da ihr Mörder ohne Treue was hat ich euch getan daß mich unschuldigen Pfaffen euer Herz zu ertränken sann zur Antwort gab ihm Hagen die rede laßt beiseit mich kümmert meiner Treue daß ihr entkommen seid hier von meinen Händen das glaubt ohne spott da sprach der arme Priester dafür lob ich ewig gott ich fürcht euch nun wenig des dürft ihr sicher sein fahrt ihr zu den Heunen so will ich über Rhein Gott laß euch nimmer wieder nach dem Rheine kommen das wünsch ich euch von Herzen schier das Leben habt ihr mir genommen da sprach König Gunther zu seinem Kapellan ich will euch alles büßen was Hagen euch getan hat in seinem Zorne komme ich an den Rhein mit meinem Leben wieder des sollt ihr außer Sorge sein fahrt wieder heim zu Lande es muß nun also sein ich entbiete meine Grüße der lieben Frauen mein und meinen andern Freunden wie ich billig soll sagt ihnen liebe Märe daß wir noch alle fuhren wohl die Rosse standen harrend die Säumer wohlgeladen sie hatten auf der Reise bisher noch keinen Schaden genommen der sie schmerzte als des Königs Kaplan der mußt auf seinen Füßen sich zum Rheine suchen bahnen Ende des fünfundzwanzigsten Abenteuers 26. Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock 26. Abenteuer wie dankwart Gelfraten erschlug als sie nun alle waren gekommen an den Strand da fragte König Gunther wer soll uns durch das Land die rechten Wege weisen daß wir nicht irre gehen da sprach der kühne Volker laßt mich das Amt nur versehen nun haltet an sprach Hagen sei's Ritter oder Knecht man soll Freunden folgen das bedüngt mich recht eine ungefüge Märe mach ich euch bekannt wir kommen nimmer wieder heim in der Burgundenland das sagten mir zwei Meerfrauen heute morgen fru wir kämen nimmer wieder nun rat ich was man tu waffnet euch ihr Helden ihr sollt euch wohl bewahren wir finden starke Feinde und müssen drum wehrhaft fahren ich wähnt auf Lug zu finden die weisen Meerfrauen sie sagten mir nicht einer werde wieder schauen die Heimat von uns allen bis auf den Kappellan drum hätt ich ihm so gerne heut den Tod angetan da flogen diese Mären von Schar zu Schar einher bleich vor Schrecken wurden Degen, Kühn und Heer als sie die Sorge faßte vor dem herben Tod auf dieser Hofreise das schuf ihnen wahrlich Not bei Möhringen waren sie über Flut gekommen wo dem Fährmann Elsis das Leben ward benommen da sprach Hagen wieder da ich mir so gewann unterwegs der Feinde so greift man ehestens uns an ich erschlug den Fährmann heute morgen fru sie wissen nun die Kunde drum eilt und greife zu wenn Gelfrat und Elsen heute hier besteht unser Ingesinde daß es ihnen übel ergeht sie sind gar kühn ich weiß es es wird gewiß geschehn drum laßt nur die Rosse in sanftem Schritte gehen daß nicht jemand wähne wir flöhn vor ihrem Heer dem Rate will ich folgen sprach da der junge Geiselher wer zeigt nun dem Gesinde die Wege durch das Land sie sprachen das soll Volker dem sind hie wohl bekannt die Straßen und die Steige dem stolzen Fiedelmann ehemands von ihm verlangte kam er gewaffnet heran der schnelle Fiedelspieler den Helm er überband von herrlicher Farbe war sein Streit gewand am Schaft ließ er flattern ein Zeichen das war rot bald kam er mit den Königen in eine furchtbare Not gewisse Kunde hatte Gelfrat nun bekommen von des Fergen Tode da hat es auch vernommen Else der Starke beiden war es leid sie besandten ihre Helden die traf man balde bereit darauf in kurzen Zeiten nun hört mich weiter an sah man zu ihnen reiten denen schade war getan in starkem Kriegszuge ein ungefüges Heer wohl siebenhundert stießen zu Gelfrat oder noch mehr als das den grimmen Feinden nachzuziehen begann die Herren die es führten huben zu jagen an den kühnen Gästen hinterdrein sie wollten Rache haben da mußten sie der Freunde hernach noch manchen begraben Hagen von Tronje richtete das ein wie konnte seiner Freunde ein besserer Hüter sein daß er die Nachhut hatte und die ihm untertan mit Dankwart seinem Bruder das war gar weißlich getan ihnen war der Tag zerronnen den hatten sie nicht mehr er bangte vor Gefahren für seine Freunde sehr sie ritten unter Schilden durch der Bayernland danach in kurzer Weile die Helden wurden angerannt beiderseits der Straße und hinter ihnen her vernahm man Hufe schlagen die Haufen eilten sehr da sprach der kühne Dankwart gleich fallen sie uns an bindet auf die Helme das düngt mich rätlich getan sie hielten ein mit Reiten als es mußte sein da sahen sie im Dunkel der lichten Schilde schein nicht länger stille schweigen mochte da Herr Hagen wer verfolgt uns auf der Straße das mußte Gelfrath ihm sagen da sprach zu ihm der Markgraf aus der Bayernland wir suchen unsere Feinde denen sind wir nachgerannt ich weiß nicht wer mir heute meinen Fergen schlug das war ein schneller Degen mir ist Leid um ihn genug da sprach von Tronje Hagen war der Ferge dein er wollt uns nicht fahren alle Schuld ist mein ich erschlug den Recken fürwahr es tat mir Not ich hatte von dem Degen schier selbst den grimmigen Tod ich bot ihm zum Lohne Gold und Gewand daß er uns überführe hält in euer Land darüber zürnt er also daß er nach mir schlug mit starker Ruderstange da wart ich grimmig genug ich griff nach dem Schwerte und wehrte seinem Zorn mit einer schweren Wunde da war der Held verloren ich steh euch hier zur Sühne wie es euch dünke gut da ging es an ein Streiten sie hatten zornigen Mut ich wußte wohl sprach Gelfrath als hier mit dem Geleit Gunther zog vorüber uns geschä ein Leid von Hagens Übermute nun büßt er's mit dem Leben für des Fergen Ende soll er selbst hier Bürgschaft geben über die Schilde neigten da zum Stich den Speer Gelfrath und Hagen sie zürnten beide schwer Dankwart und Else zusammen herrlich ritten sie erprobten wer sie waren da wurde grimmig gestritten wer je versuchte kühner sich und die Gunst des Glücks von einem starken Stoße sank Hagen hinterrücks von der Märe nieder durch Gelfratens Hand der Brustriehm war gebrochen so ward ihm Fallen bekannt man hört auch beim Gesinde krachender Schäfte Schall da erholte Hagen sich wieder von dem Fall den er auf das Gras getan von des Gegners Speer da zürnte der von Tronje wieder Gelfraten sehr wer ihnen hielt die Rosse das ist mir unbekannt sie waren aus den Sätteln gekommen auf den Sand Hagen und Gelfrat nun liefen sie sich an ihre Gesellen halfen das ihnen Streit ward kundgetan wie heftig auch Hagen zu Gelfraten sprang ein Stück von Ellen Länge der edle Markgraf schwang ihm vom Schilde nieder das Feuer stob hin dann da wäre schier erstorben König Gunthers Untertan er rief mit lauter Stimme Dankwarten an hilf mir lieber Bruder ein schneller stärker Mann hat mich hier bestanden der lässt mich nicht gedeihen da sprach der kühne Dankwart so will ich denn Schiedsmann sein da sprang der Degen näher und schlug ihm solchen Schlag mit einer scharfen Waffe daß er tot da lag Else wollte Rache nehmen für den Mann doch er und sein Gesinde schied mit Schaden hin dann sein Bruder war erschlagen selber ward er wund wohl achtzig seiner Degen wurden gleich zur Stund des grimmen Todes Beute da mußte wohl der Held Gunthers Mannen räumen in geschwinder Flucht das Feld als die vom Bayerlande wichen aus dem Wege man hörte nachhallen die furchtbaren Schläge da jagten die von Tronje ihren Feinden nach die es nicht büßen wollten die hatten wenig Gemach da sprach beim Verfolgen Dankwart der Degen kehren wir nun wieder zurück auf unseren Wegen und lassen wir sie reiten sie sind vom Blute nass wir eilen zu den Freunden in Treuen rat ich das als sie hinwieder kamen wo der Schade war geschehen da sprach von Tronje Hagen helden lasst uns sehen wen wir hier vermissen oder wer uns verloren hier in diesem Streite ging durch Gelfraths Zorn sie hatten vier verloren der Schade ließ sich tragen sie waren wohl vergolten dagegen aber lagen deren vom Bayerlande mehr als hundert tot den Tronjean waren von Blut die Schilde trüb und rot ein wenig brach aus Wolken des hellen Mondes Licht da sprach wieder Hagen hört berichtet nicht meinen lieben Herren was hier von uns geschah bis zum Morgen komme ihnen keine Sorge nah als zu ihnen stießen die da kamen von dem Streit da klagte das Gesinde über Müdigkeit wie lange sollen wir reiten fragte mancher Mann da sprach der kühne Dankwart wir treffen keine Herberg an ihr müßt alle reiten bis an den hellen Tag Volker der Schnelle der des Gesindes pflag ließ den Marschall fragen wo kehren wir heut ein wo rasten unsere Pferde und die lieben Herren mein da sprach der kühne Dankwart ich weiß es nicht zu sagen wir können uns nicht ruhen bis es beginnt zu tagen wo wir es dann finden legen wir uns ins Gras als sie die Kunde hörten wie leid war etlichen das sie blieben unverraten vom heißen Blute rot bis das die Sonne die lichten Strahlen bot dem Morgen über Berge wo es der König sah daß sie gestritten hatten sehr im Zorne sprach er da wie denn nun Freund Hagen verschmätet ihr wohl das daß ich euch Hilfe brächte als euch die Ringe nass wurden von dem Blute wer hat euch das getan da sprach er Else tat es der griff Nächten uns an seines Fergen wegen wurden wir angerannt da erschlug Gelfraten meines Bruders Hand zuletzt entrann uns Else es zwang ihn große Not ihnen hundert uns nur viere blieben da im Streite tot wir können euch nicht melden wo man die Nachtruh fand all den Landleuten ward es bald bekannt der edeln Ute Söhne zügen zum Hof gelag sie wurden wohl empfangen dort zu Passau bald hernach der werten Fürsten Oheim der Bischof Pilgerin dem wurde wohl zumute als seine Neffen ihn mit so viel der Recken besuchten da im Land daß er sie gerne sähe ward ihnen bald bekannt sie wurden wohl empfangen von Freunden vor dem Ort nicht all verpflegen mochte man sie in Passau dort sie mußten übers Wasser wo Raum sich fand und Feld da schlugen auf die Knechte Hütten und Reich gezählt sie mußten da verweilen einen vollen Tag und eine Nacht darüber wie schön man sie verpflag dann ritten sie von Dannen in Rüdigers Land dem kamen auch die Mähren da ward ihm Freude bekannt als die Wegemüden Nachtruh genommen und sie dem Lande waren näher gekommen sie fanden auf der Marke schlafen einen Mann dem von Tronje Hagen ein starkes Waffen abgewann Ecke ward geheißen war dieser Ritter gut der gewann darüber gar traurigen Mut daß er verlor das Waffen durch der Heldenfahrt Rüdgers Grenzmarke die fand man übel bewahrt O weh mir dieser Schande sprach der Ecke ward schwer muß ich beklagen der Burgundenfahrt als ich verlor Siegfrieden hub all mein Kumme an O weh mein Herr Rüdige wie hab ich wieder dich getan wohl hörte Hagen des edeln Recken Not er gab das Schwert ihm wieder dazu sechs Spangen rot die nimm dir hält zu lohne willst du hold mir sein du bist ein kühner Degen legst du hier noch so allein Gott lohne euch eure Spangen sprach der Ecke ward doch muß ich sehr beklagen zu den Heunen eurer Fahrt ihr erschluckt Siegfrieden hier trägt man euch noch Hass daß ihr euch wohl behütet in Treuen rat ich euch das nun mög uns Gott behüten sprach Hagen entgegen keine andere Sorge haben diese Degen als um die Herberge die Fürsten und ihr Lehn wo wir in diesem Lande heute Nachtruh sollen sehn vermüdet sind die Rosse uns auf den fernen Wegen die Speise garts heronnen sprach Hagen der Degen wir finden's nicht zu kaufe es wär ein Wirt uns Not der uns heute gäbe in seiner Milde das Brot da sprach wieder Ecke ward ich zeich euch solchen Wert daß niemand euch im Hause so gut empfangen wird irgend in den Landen als hier euch mag geschehn wenn ihr schnellen Degen wollt zu Rüdigern gehn der Wirt wohnt an der Straße der beste allerwärts der je ein Haus besessen mehl der Gebiet sein Herz wie das Gras mit Blumen der lichte Maimond tut und soll er Helden dienen so ist er froh und wohlgemut da sprach der König Gunther wollt ihr mein Bote sein ob uns behalten wolle bis an des Tages schein mein lieber Freund Rüdiger und die mir untertan das will ich stets verdienen so gut ich irgend nur kann der Bote bin ich gerne sprach da Ecke ward mit gar gutem willen erhob er sich zur Fahrt rüdigern zu sagen was er da vernommen dem war in langen Zeiten so liebe Kunde nicht gekommen man sah zu Bechlaren eilen einen Degen den Rüdiger wohl erkannte er sprach auf diesen Wegen kommt Ecke ward in Eile Kriemhildens Untertan er wähnte schon die Feinde hätten ihm ein Leid getan da ging er vor die Pforte wo er den Boten fand der nahm sein Schwert vom Gurte und legtes aus der Hand er sprach zu dem Degen was habt ihr vernommen daß ihr so eilen müsset hat uns jemand was genommen geschordet hat uns niemand sprach Ecke ward zu Hand mich haben drei Könige her zu euch gesandt Gunther von Burgunden Geisler und Gernot jeglicher der Recken euch seine Dienste her entbaut dasselbe tut auch Hergen folg er auch zugleich mit Fleiß und Rechte Treue dazu bericht ich euch was des Königs Marschall euch durch mich entbaut es sei den guten Degen eure Herbergennot mit lachendem Munde sprach da Rüdiger nun wohl mir dieser Märe daß die Könige her meinen Dienst verlangen dazu bin ich bereit wenn sie ins Haus mir kommen des bin ich höchlich erfreut dankwart der Marschall hat euch kund getan wer euch zu Hause noch heute zieht heran sechzig schneller Recken und tausend Ritter gut mit neuntausend Knechten da ward ihm fröhlich zumut wohl mir dieser Gäste sprach da Rüdiger daß mir zu Hause kommen diese Recken her denen ich noch selten hab einen Dienst getan entgegenreitet ihnen sei's Freund oder Untertan da eilte zu den Rossen Ritter sowie Knecht was sie der Herr geheißen das dauchte alle recht sie brachten ihre Dienste um so schneller da noch wußt es nicht Frau Godlind die in ihrer Kammer war Ende des 26. Abenteuers 27. Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox aufnahme ist in öffentlichem besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock 27. Abenteuer wie sie nach Bechlaren kamen hin ging der markgraf wo er die frauen fand sein weib und seine tochter denen macht er da bekannt diese liebe märe die er jetzt vernommen daß ihre frauen brüder zu ihrem hause sollten kommen viel liebe traute sprach da rüdiger ihr sollt sie wohl empfangen die edeln könige her wenn sie und ihr gesinde vor euch zu hofe gehen ihr sollt auch freundlich grüßen hagen in gunthers lehn mit ihnen kommt auch einer mit namen dankwart ein anderer heißet volker an ehren wohl bewahrt die sechse sollt ihr küssen ihr und die tochter mein und sollt in höf'schen züchten diesen recken freundlich sein des gelobten ihm die frauen und waren's gern bereit sie suchten aus den kisten manch herrliches kleid darin sie den recken entgegen wollten gehen da mocht ein groß befleißen von schönen frauen geschehn gefälschter frauenzierde gar wenig man da fand sie trugen auf dem haupte lichtes goldenes band und daran reiche kränze damit ihr schönes haar die winde nicht verwehten sie waren höfisch und klar in solcher unmoose lassen wir die frauen da war ein schnelles reiten über feld zu schauen von rüdigers freunden bis man die fürsten fand sie wurden wohl empfangen in des markgrafen land als sie der markgraf zu sich kommen sah rüdiger der schnelle wie fröhlich sprach er da willkommen mir ihr herren und die in euerm lehn hier in diesem lande seid ihr gerne gesehen da dankten ihm die recken in treuen ohne hass daß sie willkommen waren wohl er zeigt er das besonders grüßt er hagen der war ihm längst bekannt so tat er auch mit volkern dem helden aus burgundenland er begrüßt auch dankwarten da sprach der kühne degen wollt ihr uns hier versorgen wer soll dann verpflegen unser ingesinde aus worms an dem rhein da begann der markgraf diese angst lasset sein all euer gesinde und was ihr in das land mit euch hergeführt habt roß silber und gewand ich schaff ihm solche hüter daß nichts geht davon verloren daß euch zu schaden brächte nur um einen halben sporen spannet auf ihr knechte die hütten in dem feld was ihr hier verlieret dafür leist ich entgelt zieht die zäume nieder und laßt die rosse gehen das war ihnen selten von einem wirt noch geschehen des freuten sich die gäste als das geschehen war und die herren von dannen ritten legte sich die schar der knecht im grase nieder sie hatten gut gemach sie fanden's auf der reise nicht besser vor oder nach die markgräfin eilte vor die burg zu gehen mit ihrer schönen tochter da sah man bei ihr stehen die minniglichen frauen und manche schöne maid die trugen viel der spangen und manches herrliche kleid das edle gesteine glänzte fern hindann aus ihrem reichen schmucke sie waren wohlgetan da kamen auch die gäste und sprangen auf den sand hei was man edle sitte an den burgunden fand sechsunddreißig sechsunddreißig mägdelein und viel andere frauen die wohl nach wunsche waren und wonnig anzuschauen gingen dem herrn entgegen mit manchem kühnen mann da ward ein schönes grüßen von edlen frauen getan die markgräfin küßte die könige alle drei so tat auch ihre tochter hagen stand dabei den hieß ihr vater küssen da blickte sie ihn an er tauchte sie so furchtbar sie hätt es lieber nicht getan doch mußte sie es leisten wie ihr der wirt gebot gemischt ward ihre farbe bleich und auch rot auch dank warten küßte sie danach den fiedelmann seiner kraft und kühnheit wegen ward ihm das grüßen getan die junge markgräfin nahm bei der hand geiselher den jungen von burgundenland so nahm auch ihre mutter guntern den kühnen mann sie gingen mit den helden beide fröhlich hindann der wirt ging mit gernot in einen weiten saal die ritter und die frauen setzten sich zumal man ließ alsdann den gästen schenken guten wein gütlicher bewirtet mochten helden nimmer sein mit zärtlichen augen sah da mancher an rüdigers tochter die war so wohlgetan wohl kost in seinem sinne sie mancher ritter gut das mochte sie verdienen sie trug gar hoch ihren mut sie gedachten was sie wollten nur konnte es nicht geschehen man sah die guten ritter hin und wieder spähen nach mägdelein und frauen deren saßen da genug dem wirt geneigten willen der edle fiedeler trug da wurden sie geschieden wie sitte war im land zu andern zimmern gingen ritter und frauen zur hand man richtete die tische in dem saale weit und ward den fremden gästen zu allen diensten bereit den gästen ging zuliebe die edle markgräfin mit ihnen zu den tischen die tochter ließ sie drin bei den mägdelein weilen wo sie nach sitte blieb daß sie die nicht mehr sahen das war den gästen nicht lieb als sie getrunken hatten und gegessen überall da führte man die schöne wieder in den saal anmut gereden wurden nicht gescheut viel sprach deren volker ein degen kühn und allbereit da sprach unverhohlen derselbe fiedelmann vielreicher markgraf gott hat an euch getan nach allen seinen gnaden er hat euch gegeben ein weib ein so recht schönes dazu ein wonnigliches leben wenn ich ein könig wäre sprach der fiedelmann und sollte krone tragen zum weibe nehme ich dann eure schöne tochter die wünschte sich mein mut sie ist so minniglich zu schauen dazu edel und gut der markgraf entgegnete wie möchte das wohl sein daß ein könig je begehrte der lieben tochter mein wir sind hier beide heimatlos ich und mein weib und haben nichts zu geben was hilft ihr dann der schöne leib zu antwort gab ihm gernot der edle degen gut sollt ich ein weib mir wählen nach meinem sinn und mut so wär ich solchen weibes stets von herzen froh darauf versetzte hagen in höfischen züchten so nun soll sich doch beweiben mein herr geiselher es ist so hohen stammes die markgräfin her daß wir ihr gerne dienten ich und all sein lehn wenn sie bei den burgunden unter krone sollten gehn diese rede dauchte den markgrafen gut und auch gute linde wohl freute sich ihr mut da schufen es die helden daß sie zum weibe nahm geiselher der edle wie er es mocht ohne scham soll ein ding sich fügen wer mag ihm widerstehn man bat die jungfraue hin zu hof zu gehn da schwur man ihm zu geben das schöne mägdelein wogegen er sich erbot die wonnigliche zu frein man beschied der jungfrau burgen und auch land da sicherte mit eiden des edlen königs hand und gernot der degen es werde so getan da begann der markgraf da ich burgen nicht gewann so kann ich euch in treuen nur immer bleiben hold ich gebe meiner tochter an silber und an gold was hundert saumrosse nur immer mögen tragen daß es wohl nach ehren euch helden möge behagen da wurden diese beiden in einen kreis gestellt nach dem rechtsgebrauche mancher junge held stand ihr gegenüber in fröhlichem mut er gedachte in seinem sinne wie noch ein junger gerne tut als man begann zu fragen die minnigliche maid ob sie den recken wolle zum teil war es ihr leid doch dachte sie zu nehmen den weidlichen mann sie schämte sich der frage wie manche maid hat getan ihr riet ihr vater rüdiger daß sie spräche ja und daß sie gern ihn nähme wie schnell war er da mit seinen weißen händen womit er sie umschloß geiselherr der junge wie wenig sie ihn doch genoß da begann der marktgraf ihr edlen köngereich wenn ihr nun wieder reitet heim in euer reich so geb ich euch so ist es am schicklichsten die markt daß ihr sie mit euch führet also ward es zugesagt der schall den man hörte der mußte nun vergehen da ließ man die jungfrau zu ihrer kammer gehen und auch die gäste schlafen und ruhen bis an den tag da schuf man ihnen speise der wirt sie gütlich verpflag als sie gegessen hatten und nun von dannen fahren wollten zu den heunen davor will ich euch wahren sprach der edle markgraf ihr sollt noch hier bestehen so liebe gäste hab ich lange nicht bei mir gesehen dankwart entgegnete das kann ja nicht sein wo nehmt ihr die speise das brot und den wein die ihr doch haben müßtet für solch ein hergeleit als das der wirt er hörte er sprach die rede laßt beiseit meine lieben herren ihr dürft mir nicht versagen wohl geb ich euch die speise zu vierzehn tagen euch und dem gesinde das mit euch hergekommen mir hat der könig etzel noch gar selten was genommen wie sehr sie sich wehrten sie mußten da bestehen bis an den vierten morgen das sah man geschehn durch des wirtes milde was weithin ward bekannt er gab seinen gästen beides roß und gewand nicht länger mocht es wehren sie mußten an ihr ziel seines gutes konnte rüdiger nicht viel vor seiner milde sparen wonach man trug begehr das versagt er niemand er gab es gern den helden her ihr edel in gesinde brachte vor das tor gesattelt viel der rosse zu ihnen kam davor mancher fremde recke den schild an der hand da sie reiten wollten mit ihnen in etzels land der wirt bot seine gaben den degen allzumal eh die edlen gäste kamen vor den saal er konnte wohl mit ehren in hoher milde leben seine schöne tochter hat er geiselher gegeben da gab er gern noten eine waffe gut genug die hernach in stürmen der degen herrlich trug ihm gönnte wohl die gabe des markgrafen weib doch verlor der gute rüdiger davon noch leben und leib er gab könig guntern dem helden ohnegleich was wohl mit ehren führte der edle königreich wie selten er auch gab empfing ein gutes streitgewand da neigte sich der könig vor des milden rüdiger hand gotelind bot hagnen sie durft es ohne scham ihre freundliche gabe da sie der könig nahm so sollt auch er nicht fahren zu dem hofgelag ohn ihre steuer der edle held aber sprach alles was ich je gesehn entgegnete hagen so begehre ich nichts weiter von hinnen zu tragen als den schild der dorten hängt an der wand den möchte ich gerne führen mit mir in der heunen land als die rede hagens die markgräfin vernahm ihres leids ermahnte sie daß ihr das weinen kam mit schmerzen gedachte sie an nudungs tod den wittig hat erschlagen das schuf ihr jammer und not sie sprach zu dem degen den schild will ich euch geben wollte gott vom himmel daß der noch dürfte leben der einst ihn hat getragen er fand im kampf den tod ich muß ihn stets beweinen das schafft mir armem weibe not da erhob sich vom sitze die markgräfin mild mit ihren weißen händen hob sie herab den schild und trug ihn hin zu hagen der nahm ihn an die hand die gabe war mit ehren an den recken gewand eine hülle lichten zeuges auf seinen farben lag bessern schild als diesen beschien wohl nie der tag mit edelm gesteine war er so besetzt man hätt ihn im handel wohl auf tausend mark geschätzt den schild hinweg zu tragen befall der degen her da kam sein bruder dankwart auch zu hofe her dem gab reicher kleider rüdgers kind genug die er bei den heunen hernach mit freuden noch trug wie viel sie der gaben empfingen insgemein nichts wird in ihre hände davon gekommen sein war's nicht dem wirt zuliebe der es so gütlich bot sie wurden ihm so feind hernach daß sie ihn schlagen mußten tot da hatte mit der fiedel volker der schnelle held sich vor gote linde höfisch hingestellt er geigte süße töne und sang dazu sein lied damit nahm er urlaub als er von bechlaren schied da ließ die markgräfin eine lade näher tragen von freundlicher gabe mögt ihr nun hören sagen zwölf spangen die sie aus ihr nahm schob sie ihm an die hand die sollt ihr führen volker mit euch in der heunen land und sollt sie mir zuliebe dort am hofe tragen wenn ihr wiederkehret daß man mir möge sagen wie ihr mir gedient habt bei dem hofgelag wie sie ihn gebeten so tat der degen hernach der wirt sprach zu den gästen daß ihr nun sicherer fahrt will ich euch selbst geleiten so seid ihr wohl bewahrt daß ihr auf der straße nicht werdet angerannt seine saumrosse die belut man gleich zur hand der wirt war reisefertig und fünfhundert mann mit rossen und mit kleidern die führt er hin dann zu dem hofgelage mit fröhlichem mut nach bechlaren kehrte nicht einer all der ritter gut mit minniglichen küssen der wirt von dannen schied also tat auch geiselher wie ihm die liebe riet sie herzten schöne frauen mit zärtlichem umfahn das mußten bald beweinen viel jungfrauen wohlgetan da wurden allenthalben die fenster aufgetan als mit seinen mannen der markgraf ritt hindann sie fühlten wohl im herzen voraus das herbe leid drum weinten viel der frauen und manche weidliche meid nach den lieben freunden trug manche groß beschwer die sie in bächelaren ersahen nimmermehr doch ritten sie mit freuden nieder an dem strand dort im donautale bis an das heunische land da sprach zu den burgunden der milde markgraf her rüdiger der edle nun darf nicht länger mehr verhohlen sein die kunde daß wir nach heunland kommen es hat der könig etzel noch nie so liebes vernommen da ritt manch schneller boote durchs österreicher land so ward es allenthalben den leuten bald bekannt daß die helden kämen von worms über rhein dem ingesind des königs konnt es nicht lieber sein die boten vordrangen mit diesen mehren daß die nibelungen bei den heunen wären kriemhild in einem fenster stand die königin und sah nach den verwandten wie freunde nach freunden hin aus ihrem heimatlande sah sie manchen mann der könig auch erfuhr es der sich zu freuen begann du sollst sie wohl empfangen kriemhild fraue mein nach großen ehren kommen dir die lieben brüder dein als die königstochter vernahm die märe zum teil wich ihr vom herzen ihr leid das schwere aus ihres vaters lande zog mancher ihr heran durch den der könig etzel bald großen jammer gewann nun wohl mir dieser freude sprach da kriemhild hier bringen meine freunde gar manchen neuen schild und panzer glänzend helle wer nehmen will mein gold und meines leids gedenken dem will ich immer bleiben hold sie gedachte heimlich noch wird zu allem rat der mich an meinen freunden so gar gepfändet hat weiß ich es zu fügen es soll ihm werden leid bei diesem gastgebote dazu bin ich gern bereit ich will es also schaffen daß meine rach ergeht bei diesem hofgelage wie es hernach auch steht an seinem argen leibe der mir hat benommen so viel meiner wonne des soll mir nun entgeltung kommen Ende des siebenundzwanzigsten Abenteuers Achtundzwanzigstes Abenteuer des Nibelungenliedes Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Das Nibelungenlied Übersetzt von Karl Josef Simrock Achtundzwanzigstes Abenteuer Wie Kriemhild Hagen empfing Als die Burgunden kamen in das Land da erfuhr es von Berne der alte Hildebrand er sagt es seinem Herren Dietrichen war es leid er hieß ihn wohl empfangen der kühnen Ritter geleit da ließ der starke Wolfhard die Pferde führen her dann ritt mit dem Berner mancher Degen her sie zu begrüßen zu ihnen auf das Feld sie hatten aufgeschlagen da manches herrliche Zelt als sie von Tronje Hagen aus der Ferne sah wohlgezogen sprach er zu seinem Herren da nun hebt euch von den Sitzen ihr Recken wohlgetan und geht entgegen denen die euch hier wollen empfahn dort kommt ein Heergesinde das ist mir wohl bekannt es sind viel schnelle Degen von Amelungenland sie führt der von Berne sie tragen hoch den Mut laßt euch nicht verschmähen die Dienste die man euch tut da sprang von den Rossen wohl nach Fug und Recht mit Dietrichen nieder mancher Herr und Knecht sie gingen zu den Gästen wo man die Helden fand und begrüßten freundlich die von der Burgunden Land als sie der edle Dietrich ihm entgegenkommen sah Liebes und Leides zumal ihm dran geschah er wußte wohl die Märe leid war ihm ihre Fahrt er wähnte Rüdger wüßtes und hätt es ihnen offenbart willkommen mir ihr Herren Gunther und Geiselher Gernot und Hagen Herr Volker auch so sehr und Dankwart der Schnelle ist euch das nicht bekannt schwer beweint noch Kriemhild den von Nibelungenland sie mag noch lange weinen so sprach da Hagen er liegt seit manchem Jahr schon zu tot erschlagen den König der Heunen mag sie nun lieber haben Siegfried kommt nicht wieder er ist nun lange begraben Siegfriedens Wunden lassen wir nun stehen so lange lebt Frau Kriemhild mag schade wohl geschehen so redete von Berne der edle Dieterich Trost der Nibelungen davor behüte dich Wie soll ich mich behüten sprach der König her Etzel sand uns Boten was sollt ich fragen mehr daß wir zu ihm ritten her in dieses Land auch hat uns manche Botschaft meine Schwester Kriemhild gesandt so will ich euch raten sprach wieder Hagen laßt euch diese Märe doch zu Ende sagen Dietrich den Herren und seine Helden gut daß sie euch wissen lassen der Frau Kriemhilde Mut da gingen die drei Könige und sprachen unter sich Herr Gunther und Gernot und Herr Dieterich nun sag uns von Berne du edler Rittergut was du wissen mögest von der Königin Mut da sprach der Vogt von Berne was soll ich weiter sagen als daß ich alle Morgen weinen hör und klagen Etzels Weib Frau Kriemhild in jämmerlicher Not zum reichen Gott vom Himmel um des starken Siegfried tot es ist halt nicht zu wenden sprach der kühne Mann Volker der Fiedler was ihr uns kund getan laßt uns zu Hofe reiten und einmal da besehn was uns schnellen Degen bei den Heunen möge geschehn die kühnen Burgunden hin zu Hofe ritten sie kamen stolz gezogen nach ihres Landes Sitten da wollte bei den Heunen gar mancher kühne Mann von Tronje Hagen schauen wie der wohl wäre getan es war durch die Sage dem Volk bekannt genug daß er von Niederlanden Siegfrieden schlug aller Recken stärksten Frau Kriemhildens Mann drum ward so großes Fragen bei Hof nach Hagen getan der Held war wohl gewachsen der Held war wohl gewachsen das ist gewißlich wahr von Schultern breit und Brüsten gemischt war sein Haar mit einer greisen Farbe von Beinen war er lang und schrecklich von Antlitz er hatte herrlichen Gang da schuf man Herberge da schuf man Herberge den Burgunden legen Gunthers Ingesinde ließ man gesondert legen das riet die Königstochter die ihm viel Hasses trug daher man bald die Knechte in der Herberg erschlug Dank ward Hagens Bruder war da Marschall der König sein Gesinde ihm fleißig anbefahl daß er es die Fülle mit Speise sollte pflegen das tat auch gar willig und gern dieser kühne Degen Kriemhild die Schöne mit dem Gesinde ging wo sie die Nibelungen mit falschem Mut empfing sie küßte Geiselheren und nahm ihn bei der Hand als das Hagen sah von Tronje den Helm er fester sich band nach solchem Empfange so sprach da Hagen mögen wohl bedenken die schnellen Degen tragen man grüßt die Fürsten ungleich und den Untertan keine gute Reise haben wir zu dieser Hochzeit getan sie sprach seid willkommen dem der euch gerne sieht eurer Freundschaft willen kein Gruß euch hier geschieht sagt was ihr mir bringet von Worms über Rhein daß ihr mir so höchlich solltet willkommen sein was sind das für Sachen sprach Hagen entgegen daß euch Gaben bringen sollten diese Degen so reich wär ich gewesen hätt ich das gedacht daß ich euch meine Gabe zu den Heunen hätte gebracht nun frag ich um die Märe weiter bei euch an der Hort der Nibelungen wohin ward der getan der war doch mein eigen das ist euch wohl bekannt den solltet ihr mir haben gebracht in Etzels Land in treuen frau kriemhild schon mancher Tag ist hin den Hort der Nibelungen seit ich des ledig bin ihn ließen meine Herren senken in den Rhein da muß er auch in Wahrheit bis zum jüngsten Tage sein die Königin versetzte ich dachte es wohl vorher ihr habt mir noch wenig davon gebracht hieher wiewohl er war mein eigen und ich sein Weiland pflag nach ihm und seinem Herren hab ich manchen leiden Tag ich bring euch den Teufel sprach wieder Hagen ich hab an meinem Schilde so viel zu tragen und an meinem Harnisch mein Helm der ist Licht das Schwert an meiner Seite drum bring ich ihn euch nicht es war auch nicht die Meinung als verlangte mich nach Gold so viel hab ich zu geben ich entbehre leicht den Sold eines Mords und Doppelraubes die man an mir genommen dafür möcht ich Arme zu lieber Entgeltung kommen da sprach die Königstochter zu den Recken allzumal man soll keine Waffen tragen hier im Saal vertraut sie mir ihr Helden zur Verwahrung an in Treuen sprach der Hagen das wird nimmer getan ich begehre nicht der Ehre fürstentochter Mild daß ihr zur Herberge tragt meinen Schild und anders Streitgeräte ihr seid hier Königin so lehrte mich mein Vater daß ich selbst ihr Hüter bin O weh dieses Leides sprach da Kriemhild warum will mein Bruder und Hagen seinen Schild nicht verwahren lassen gewiß sie sind gewarnt und wüßt ich wer es hat getan der Tod der hielt ihn umgarnt im Zorn gab ihr Antwort Dietrich sogleich ich bin es der gewarnt hat die edeln Fürstenreich und Hagen den Kühnen der Burgunden Mann nur zu du Braut des Teufels du tust kein Leid mir drum an da schämte sich gewaltig die edle Königin sie fürchtete sich bitter vor Dietrichs Heldensinn sie ging alsbald von Dannen kein Wort mehr sprach sie da nur daß sie nach den Feinden mit geschwinden Blicken sah da nahmen bei den Händen zwei der Degen sich der eine war Hagen der andere Dietrich da sprach wohlgezogen der Degen allbereit eure Reise zu den Heunen die ist in Wahrheit mir leid da die Königstochter so gesprochen hat da sprach von Tronje Hagen zu allem wird schon Rat so sprachen zueinander die Recken wohlgetan das sah der König Etzel der gleich zu fragen begann die Mähre wüßt ich gerne befrug der König sich wer der Recke wäre den dort Herr Dietrich so freundlich hat empfangen er trägt gar hohen Mut wie auch sein Vater heiße er mag wohl sein ein Reckegut antwort gab dem König ein Kriemhildens Mann von Tronje ist er geboren sein Vater hieß Aldrian wie zahm er hier gebare er ist ein grimmer Mann ich laß euch das noch schauen daß ich keine Lüge getan wie soll ich das erkennen daß er so grimmig ist noch hat er nicht kunde von mancher argen List die wieder ihre Freunde die Königin spann daß aus dem Heunenlande ihr auch nicht einer entrann wohl kannt ich Hagnen er war mein Untertan Lob und große Ehre er hier bei mir gewann ich macht ihn zum Ritter und gab ihm mein Gold Helke die Getreue war ihm inniglich hold daher ist mir von Hagen alles wohl bekannt zwei edle Kinder bracht ich als Geisel in dies Land ihn und von Spanien Walter die wuchsen hier heran Hagen sand ich wieder heim Walter mit Hildegund entrann so gedacht er alter Zeiten und was vor dem geschehn seinen Freund von Tronje hat er hier ersehn der ihm in seiner Jugend oft große Dienste bot jetzt schlug er ihm im Alter viel lieber Freunde zu Tod Ende des 28. Abenteuers 29. Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock 29. Abenteuer wie Hagen und Volker vor Kriemhildens Saal saßen da schieden auch die beiden werten Recken sich Hagen von Tronje und Herr Dieterich über die Achsel blickte Gunthers Untertan nach einem Heergesellen den er sich bald gewann neben Geiselheeren sah er Volkern stehn den kunstreichen Fiedler den bat er mitzugehn weil er wohl erkannte seinen grimmen Mut er war an allen Tugenden ein Ritter kühn und auch gut noch ließ man die Herren auf dem Hofe stehn die beiden ganz alleine sah man von dannen gehn über den Hof hin ferne vor einen Pallas weit die aus Erwählten scheuten sich vor niemandes Streit sie setzten vor dem Hause sich genüber einem Saal der war Kriemhilden auf eine Bank zu Tal an ihrem Leibe glänzte ihr herrlich Gewand gar manche die das sahen hätten gern sie gekannt wie die wilden Tiere gaffte sie da an die übermüt'gen Helden mancher Heunenmann da sah sie durch ein Fenster Etzels Königin das betrübte wieder der schönen Kriemhilde Sinn sie gedacht ihres Leides zu weinen hub sie an das wunderte die Degen die Etzeln untertan was ihr bekümmert hätte so sehr den hohen Mut da sprach sie das tat Hagen ihr Helden kühn und auch gut sie sprachen zu der Frauen wie ist das geschehn wir haben euch doch eben noch so wohlgemut gesehen wie kühn er auch wäre der es euch hat getan befiehlt ihr uns die Rache den Tod drum müßt er empfahn dem wollt ich immer danken der Rechte dieses Leid was er nur begehrte ich wär dazu bereit ich fall euch zu Füßen so sprach des Königs Weib rächt mich an Hagen er verliere Leben und Leib da rüsteten die Kühnen sich sechzig an der Zahl Kriemhild zuliebe wollten sie vor den Saal und wollten Hagen schlagen diesen kühnen Mann dazu den Fiedelspieler das ward einmütig getan als so gering den Haufen die Königin ersah in grimmem Mute sprach sie zu den Helden da von solchem Unterfangen rat ich abzustehn ihr dürft in so geringer Zahl nicht mit Hagen streiten gehen so kühn auch und gewaltig der von Tronje sei noch ist bei weitem stärker der ihm da sitzet bei Volker der Fiedler das ist ein übler Mann wohl dürft ihr diesem Helden nicht zu so wenigen nahen als sie die Rede hörten rüsteten sich mehr vierhundert Recken der Königin her lag sehr am Herzen die Rache für ihr Leid da ward bald den Degen große Sorge bereit als sie ihr Gesinde wohl bewaffnet sah zu den schnellen Recken sprach die Königin da nun hart eine Weile ihr sollt noch stille stehn ich will unter Krone hin zu meinen Feinden gehen hört mich ihm verweisen was mir hat getan Hagen von Tronje Gunthers Untertan ich weiß ihn so gemutet er leugnet's nimmermehr so will ich auch nicht fragen was ihm geschehe nachher da sah der Fiedelspieler ein kühner Spielmann die edle Königstochter von der Stiege nahen die aus dem Hause führte als er das ersah zu seinem Heergesellen sprach der kühne Volker da nun schauet Freund Hagen wie sie dort her naht die uns ohne Treue ins Land geladen hat ich sah mit einer Königin nie so manchen Mann die Schwerter in den Händen also streitlustig nahen wißt ihr Freund Hagen daß sie euch abholt sind so will ich euch raten daß ihr zu hüten sind des Lebens und der Ehre fürwahr das dünkt mich gut so viel ich mag erkennen ist ihnen zornig zumut es sind auch manche drunter von Brüsten stark und breit wer seines Lebens hüten will der tu es bei Zeit ich seh sie unter Seide die festen Panzer tragen was sie damit meinen das hör ich niemanden sagen da sprach im Zornmute Hagen der kühne Mann ich weiß wohl das wird alles wider mich getan daß sie die lichten Waffen tragen in der Hand vor denen aber reit ich noch in der Burgunden Land nun sagt mir Freund Volker denkt ihr mir beizustehn wenn mit mir streiten wollen die in Kriemhills lehn das laßt mich vernehmen so lieb als ich euch sei ich steh euch mit Diensten immer wieder treulich bei sicherlich ich helf euch so sprach der Volker und seh ich uns entgegen mit seinem ganzen Heer den König Etzel kommen all meines Lebens Zeit weich ich von eurer Seite aus Furcht nicht eines Fußes breit nun lohn euch Gott vom Himmel viel edler Volker wenn sie mit mir streiten wes bedarf ich mehr da ihr mir helfen wollet wie ich jetzt vernommen so mögen diese Recken fein behutsam näher kommen stehn wir auf vom Sitze sprach der Fiedelmann vor der Königstochter so sie nun kommt heran bieten wir die Ehre der edeln Königin das bringt uns auch beiden an eigenen Ehren Gewinn nein wenn ihr mich lieb habt sprach da wieder Hagen es möchten diese Degen mit dem Wahn sich tragen daß ich aus Furchtes täte und dächte wegzugehn von dem Sitze mein ich vor ihrer keinem aufzustehn daß wir es bleiben lassen das ziemt uns ganz allein soll ich dem Ehre bieten der mir Feind will sein nein ich tu es nimmer solang ich leben soll in aller Welt was kümmere ich mich um Kriemhildens Groll der vermessene Hagen legte über die Schenkel hin eine lichte Waffe aus deren Knaufe schien mit hellem Glanz ein Jaspis grüner noch als Gras wohl erkannte Kriemhild daß Siegfried einst sie besaß als sie das Schwert erkannte das schuf ihr große Not der Griff war von Golde der Scheideborte rot ermahnt war sie des Leides zu weinen hub sie an ich glaube Hagen hat es auch eben darum getan Volker der Kühne zog näher an die Bank einen starken Fiedelbogen mächtig und lang wie ein Schwert geschaffen scharf dazu und breit so saßen unerschrocken diese Recken all bereit die kühnen Degen beide dauchten sich so her aus Furcht vor jemandem wollten sie nimmermehr vom Sitz sich erheben ihnen schritt da vor den Fuß die edle Königstochter und bot unfreundlichen Gruß sie sprach nun sagt Herr Hagen wer hat nach euch gesandt daß ihr zu reiten wagtet her in dieses Land da ihr doch wohl wusstet was ihr mir habt getan wart ihr bei guten Sinnen ihr durftet's euch nicht unterfahren nach mir gesandt hat niemand sprach er entgegen her zu diesem Lande lud man drei Degen die heißen meine Herren ich stehe in ihrem Lehn bei keiner Hofreise pfleg ich daheim zu bestehen sie sprach nun sagt mir ferner was tatet ihr das daß ihr es verdientet wenn ich euch trage haß ihr erschlugt Siegfrieden meinen lieben Mann den ich bis an mein Ende nicht genug beweinen kann wozu der Rede weiter sprach er es ist genug ich bin halt der Hagen der Siegfrieden schlug den behenden Degen wie schwer er das entgalt daß die Frau Kriemhild die schöne Brunhilde schallt es wird euch nicht geleugnet reiche Königin daß ich an all dem Schaden dem Schlimmen schuldig bin nun räch es wer da wolle Weib oder Mann ich müßt es wahrlich lügen ich hab euch viel zu leid getan sie sprach da hört ihr recken wie er die Schuld gesteht an all meinem Leide wie's ihm deshalb ergeht danach will ich nicht fragen ihr Ätzeln untertan die übermütigen Degen blickten all einander an wer da der Streit erhoben so hätte man gesehen wie man den zwei Gesellen müß Ehre zugestehn das hatten sie in Stürmen oftmals dargetan was jene sich vermessen das ging aus Furcht nun nicht an da sprach der Recken einer was seht ihr mich an was ich zuvor gelobte das wird nun nicht getan um niemands Gabe laß ich Leben gern und Leib uns will hier verleiten dem König Etzel sein Weib da sprach ein anderer wieder so steht mir auch der Mut wer mir Türme gebe von rotem Goldegut diesen Fiedelspieler wollt ich nicht bestehn der schnellen Blicke wegen die ich hab an ihm ersehn auch kenn ich diesen Hagen von seiner Jugendzeit drum weiß ich von den Recken selber wohl Bescheid in zweiundzwanzig Stürmen hab ich ihn gesehen da ist mancher Frauen Herzeleid von ihm geschehn er und der von Spanien traten manchen Pfad da sie hier bei Etzeln taten manche Tat dem König zuliebe das ist oft geschehn drum mag man Hagen billig große Ehre zugestehn damals war der Recke an Jahren noch ein Kind da waren schon die Knaben wie jetzt kaum Greise sind nun kam er zu Sinnen und ist ein grimmer Mann auch trägt er Balmungen den er übel gewann damit war's entschieden niemand suchte Streit das war der Königstochter im Herzen bitter Leid die Mannen gingen wieder wohl scheuten sie den Tod von den Helden beiden das tat ihnen wahrlich Not wie oft man verzagend manches unterlässt wo der Freund beim Freunde treulich steht und fest und hat er kluge Sinne daß er nicht also tut vor Schaden nimmt sich mancher durch Besonnenheit in Hut da sprach der kühne Volker da wir nun selber sahen daß wir hier Feinde finden wie man uns kund getan so laß uns zu den Königen hin zu Hofe gehen so darf unsere Herren mit Kampfe niemand bestehen gut ich will euch folgen sprach Hagen entgegen da gingen hin die beiden wo sie die zieren Degen noch harrend des Empfanges auf dem Hofe sahen Volker der Kühne hub da laut zu reden an er sprach zu seinen Herren wie lange wollt ihr stehen und euch drängen lassen ihr sollt zu Hofe gehen und von dem König hören wie der gesonnen sei da sah man sich Gesellen der kühnen Helden je zwei Dietrich von Berne nahm da an die Hand Gunther den Reichen von Burgundenland Irnfried nahm gern Noten diesen kühnen Mann da ging mit seinem Schwer Geiselher zu Hof heran wie bei diesem Zuge gesellt war jeglicher Volker und Hagen die schieden sich nicht mehr als noch in einem Kampfe bis an ihren Tod das mußten bald beweinen edle Frauen in großer Not da sah man mit den Königen hin zu Hofe ziehen ihres edlen Ingesindes tausend Degen kühn darüber sechzig Recken waren mitgekommen die hat aus seinem Lande der kühne Hagen genommen Havard und Ihring zwei Degen auserkannt die gingen mit den Königen zu Hofe Hand in Hand Dankwart und Wollfahrt ein teuerlicher Degen die sah man großer Hofzucht vor den übrigen pflegen als der Vogt vom Reine in den Palas ging Etzel der Reiche das länger nicht verhing er sprang von seinem Sitze als er ihn kommen sah ein Gruß ein so recht schöner nie mehr von Königen geschah Willkommen mir Herr Gunter und auch Herr Gernot und euer Bruder Geiselherr die ich hierher entbot mit Gruß und treuem Dienste von Worms über Rhein und Eure Degen alle sollen mir willkommen sein lasst euch auch willkommen ihr beiden Recken sagen Volker der Kühne und dazu Herr Hagen mir und meiner Frauen hier in diesem Land sie hat euch manche Botschaft hin zu dem Reine gesandt da sprach von Tronje Hagen das haben wir vernommen wär ich um meine Herren gen Heunland nicht gekommen so wär ich euch zu Ehren geritten in das Land da nahm der edle König die lieben Gäste bei der Hand und führte sie zum Sitze hin wo er selber saß da schenkte man den Gästen fleißig tat man das in weiten goldnen Schalen Met, Moras und Wein und hieß die fremden Degen höchlich willkommen sein da sprach König Etzel das muß ich wohl gestehn mir konnt in diesen Zeiten nichts Lieberes geschehn als durch euch ihr Recken daß ihr gekommen seid damit ist auch der Königin benommen Kummer und Leid mich nahm immer Wunder was ich euch wohl getan da ich der edlen Gäste so manche doch gewann daß ihr nie zu reiten gerutet in mein Land nun ich euch hier ersäen hab ist mir's zu Freuden gewann da versetzte Rüdiger ein Ritter hochgemut ihr mögt sie gern empfahn ihre Treue die ist gut der Wissen meiner Frauen Brüder schön zu pflegen sie bringen euch zu Hause manchen weidlichen Degen am Sonnewenden Abend waren sie gekommen an Etzels Hof des Reichen noch selten ward vernommen daß ein König seine Gäste freundlicher empfing danach er zu Tische wohlgemut mit ihnen ging ein Wirt bei seinen Gästen sich Holder nie betrug zu trinken und zu essen bot man da genug was sie nur wünschen mochten das wurde gern gewährt man hatte von den Helden viel große Wunder gehört der mächtige Etzel hatte an ein Gebäude weit viel Fleiß und Müh gewendet und Kosten nicht gescheut man sah Pallas und Türme gemächer ohne Zahl in einer weiten Feste und einen herrlichen Saal den hat er bauen lassen lang hoch und weit weil ihn so viel der Recken heimsuchten jederzeit auch ander ingesinde zwölf reiche Könige her und viel der werten Degen hat er zu allen Zeiten mehr als je gewann ein König von dem ich noch vernahm er lebte so mit Freunden und Mannen wonnesam gedräng und frohen Zuruf hatte der König gut von manchem schnellen Degen drum stand wohl hoch ihm der Mut Ende des neunundzwanzigsten Abenteuers Dreißigstes Abenteuer des Nibelungenliedes Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Das Nibelungenlied Übersetzt von Karl Josef Simrock Dreißigstes Abenteuer Wie Hagen und Volker Schildwacht standen Der Tag war nun zu Ende es nahte sich die Nacht den Reisemüden Recken war die Sorg erwacht wann sie ruhen sollten und zu Bette gehen zur Sprache bracht es Hagen Bescheid ist ihnen geschehn zu dem Wirte sprach der Gunther Gott laß euchs wohlgedein wir wollen schlafen gehn mag es mit Urlaub sein wenn ihr das gebietet kommen wir morgen fruh der Wirt entließ die Gäste wohlgemut zu ihrer Ruh von allen Seiten drängen man die Gäste sah Volker der Kühne sprach zu den Heunen da wie dürft ihr uns Recken so vor die Füße gehen und wollt ihr das nicht meiden so wird euch übel geschehn so schlag ich dem und jenem so schweren Geigenschlag hat er einen Treuen daß der's beweinen mag nun weicht vor uns Recken fürwahr mich dünkt es gut es heißen alle Degen und haben doch nicht gleichen Mut als in solchem Zorne sprach der Fiedelmann Hagen der Kühne sich umzuschauen begann er sprach euch rät zum Heile der kühne Fiedeler geht zu den Herbergen ihr in Kriemhildens Heer was habt ihr im Sinne es fügt sich nicht dazu wollt ihr was beginnen so kommt uns morgen froh und laßt uns Reisemüde heut in Frieden ruhen ich glaube niemals werden es Helden williger tun da brachte man die Gäste in einen weiten Saal zur Nachtruh eingerichtet den Recken allzumal mit köstlichen Betten lang zumal und breit gern schüf ihnen Kriemhild das allergrößeste Leid schmucker Decken sah man von Arras da genug aus lichthellem Zeuge und so manchen Überzug aus arabischer Seide so gut sie mochten sein verbrämt mit goldenen Borten die gaben herrlichen Schein viel Bettlaken fand man von Hermelin gemacht und von schwarzem Zobel worunter sie die Nacht sich Ruhe schaffen sollten bis an den lichten Tag ein König mit dem Volke wohl nimmer herrlicher lag o weh des Nachtlagers sprach Geiselher das Kind o weh meiner Freunde die mit uns kommen sind wie gut es meine Schwester uns auch hier erbot wir gewinnen fürchtig alle von ihrem Hass den Tod nun laßt euer sorgen sprach Hagen der Degen ich will heute selber der Schildwache pflegen und getrau euch zu behüten bis morgen an den Tag seid des ohne Sorge so entrinne wer da mag da neigten sich da neigten sich ihm alle und sagten ihm Dank sie gingen zu den Betten da währt es nicht lang bis in Ruhe lagen die Helden wohlgetan Hagen der Kühne sich da zu waffnen begann da sprach der Fiedelspieler Volker der Degen verschmäht ihr's nicht Hagen so will ich mit euch pflegen heut der Schildwache bis morgen an den Tag da dankte Volkerin der Degen gütlich und sprach nun lohn euch Gott vom Himmel viel lieber Volker zu allen meinen Sorgen wünsch ich mir niemand mehr als nur euch alleine befahr ich irgend Not ich will es wohl vergelten es verwehre es denn der Tod da kleideten die beiden sich in ihr Licht gewand jedweder faßte den Schild an seine Hand sie gingen aus dem Hause vor die Türe stehn und hüteten der Gäste das ist mit Treuen geschehn Volker der Schnelle lehnte von der Hand seinen Schild den Guten an des Saales wand dann wand er sich zurücke wo seine Geige war und diente seinen Freunden es ziemt ihm also fürwahr unter des Hauses Türe setzt er sich auf den Stein kühnerer Fiedelspieler mochten nimmer sein als der Saitentönen ihm so hold erklang die stolzen Heimatlosen die sagten Volkern den Dank da tönten seine Saiten das all das Haus erscholl seine Kraft und sein Geschicke die waren beide voll süßer und sanfter zu Geigen hub er an so spielt er in den Schlummer gar manchen sorgenden Mann da sie entschlafen waren und Volker das befand da nahm der Degen wieder den Schild an die Hand und ging aus dem Hause vor die Türe stehn seine Freunde zu behüten vor denen in Kriemhilds lehn wohl der Nacht inmitten wenn es erst da geschah Volker der Kühne einen Helm erglänzen sah fernher durch das Dunkel die Kriemhild untertan hätten an den Gästen gerne Schaden getan bevor diese Recken Kriemhild hat entsandt sie sprach wenn ihr sie findet so seid um Gott ermahnt daß ihr niemand tötet als den einen Mann den ungetreuen Hagen die andern rühret nicht an da sprach der Fiedelspieler nun seht Freund Hagen uns ziemt diese Sorge gemeinsam zu tragen gewaffnet vor dem Hause seh ich Leute stehn so viel ich mag erkennen kommen sie uns zu bestehn so schweigt sprach der Hagen laßt sie erst näher her eh sie uns inne werden wird ihrer Helmewehr zerschroten mit den Schwertern von unser beider Hand sie werden Kriemhilden übel wieder heimgesandt der Heunenrecken einer der gar bald ersah die Türe sei behütet wie schnell sprach er da was wir im Sinne hatten kann nun nicht geschehn ich seh den Fiedelspieler vor dem Hause Schildwacht stehen er trägt auf dem Haupte einen Helm von lichtem Glanz der ist hart und lauter stark dazu und ganz auch lohnt die Panzerringe ihm wie das Feuer tut daneben steht auch Hagen die Gäste sind in guter Hut da wandten sie sich wieder als Volker das ersah zu seinem Heergesellen im Zorn sprach er da nun laßt mich von dem Hause zu den Recken gehen so frag ich um die Märe die in Kriemhildens lehn nein wenn ihr mich lieb habt sprach Hagen entgegen kämmt ihr aus dem Hause diese schnellen Degen brächten euch mit Schwertern leicht in solche Not daß ich euch helfen müßte wärs aller meiner Freunde tot wenn wir dann beide kämen in den Streit so möchten ihrer Zweie oder vier in kurzer Zeit zu dem Hause springen und schüfen solche Not drinnen an den Schlafenden daß wir's bereuten bis zum Tod da sprach wieder Volker so laßt es nur geschehn daß sie inne werden wir haben sie gesehen so können uns nicht leugnen die Kriemhild untertan daß sie gerne treulos an den Gästen hätten getan da rief der Fiedelspieler den Heunen entgegen wie geht ihr so bewaffnet ihr behenden Degen wollt ihr Morden reiten ihr Kriemhild untertan so nehmt mich zur Hilfe und meinen Heergesellen an niemand gab ihm Antwort zornig war sein Mut pfui feige Bösewichter sprach der Degen gut im Schlaf uns zu ermorden schlicht ihr dazu heran das ward so guten Helden bisher noch selten getan bald war auch die Märe der Königin bekannt vom Abzug ihrer Boten wie schwer sie das empfand da fügte sie es anders gar grimmig war ihr Mut des mussten bald verderben viel der Helden kühn und gut Ende des dreißigsten Abenteuers einunddreißigstes Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock einunddreißigstes Abenteuer wie die Herren zur Kirche gingen mir wird so kühl der Harnisch sprach der Volker die Nacht wenig wolle nun nicht wären mehr ich fühl es an den Lüften es ist nicht weit vom Tag da weckten sie gar manchen der im Schlafe noch lag da schien der lichte Morgen den Gästen in den Saal Hagen begann zu fragen die Recken allzumal ob sie zum Münster wollten in die Messe heut nach christlichen Sitten erscholl der Glocken geläut der Gesang war ungleich kein Wunder mocht es sein daß Christen mit Heiden nicht stimmten überein da wollten zu der Kirche die in Gunthers Lehn man sah sie von den Betten allzumal da erstehn da schnürten sich die Recken in also gut Gewand daß nie Helden wieder in eines Königs Land bessre Kleider brachten Hagen war es leid er sprach ihr tätet besser ihr trügt hier anderlei Kleid nun ist euch doch allen die Märe wohl bekannt drum statt der Rosenkränze nehmt Waffen in die Hand statt wohlgesteinter Hüte die lichten Helme gut da wir so wohl erkennen der argen Krimhilde Mut wir müssen heute streiten das will ich euch sagen statt seitner Hemden sollt ihr Halsbergen tragen und statt der reichen Mäntel gute Schilde breit zürnt mit euch jemand daß ihr wehrhaftig seid meine lieben Herren Freund und Mannen mein tretet in die Kirche mit lautem Herzen ein und klagt Gott dem Reichen eure Sorg und Not denn wißt unbezweifelt es naht uns allen der Tod ihr sollt auch nicht vergessen was je von euch geschah und steht vor eurem Gotte andächtig da lasst euch alle warnen gute Recken her es wend es Gott im Himmel so hört ihr keine Messe mehr so gingen zu dem Münster die Fürsten und ihr Lehn auf dem heiligen Friedhof da hieß sie stille stehen Hagen der Kühne damit man sie nicht schied er sprach noch weiß ja niemand was von den Heunen geschieht setzt meine Freunde die Schilde vor den Fuß und lohnt es beut euch jemand feindlichen Gruß mit tiefen Todeswunden das ist was Hagen rät so werdet ihr befunden wie's euch am löblichsten steht Volker und Hagen die beiden stellten da sich vor das weite Münster was darum geschah sie wollten's dazu bringen daß sich die Königin mit ihnen drängen müsse wohl war gar grimmig ihr Sinn da kam der Wirt des Landes und auch sein schönes Weib mit reichem Gewande war ihr geziert der Leib und manchem schnellen Degen der im Geleit ihr war da flog der Staub zur Höhe von der Königin Schar als der reiche König sie so gewaffnet sah die Fürsten und ihr Inge sind wie bald sprach er da was säe ich meine Freunde unter Helmen gehen Leid wär mir meiner Treue wär ihnen Leid hier geschehn das wollte ich ihnen büßen wie sie es deuchte gut wenn ihnen wer beschwerte das Herz und den Mut so lass ich sie wohl schauen es sei mir wahrlich Leid was sie gebieten mögen dazu bin ich gern bereit zur Antwort gab ihm Hagen uns ist kein Leid geschehn es ist der Herren Sitte daß sie gewaffnet gehen bei allen Gastgeboten zu dreien vollen Tagen was uns hier geschehe wir würden es ätzeln klagen wohl vernahm die Königin Hagens Rede da wie feindlich sie dem Degen unter die Augen sah sie wollte doch nicht melden den Brauch in ihrem Land wie lang bei den Burgunden sie den auch hatte gekannt wie grimm und stark die Königin ihnen abholt wäre hätte jemand etzeln gesagt die rechte Märe er hätt es wohl gewendet was nun doch geschah in ihrem hohen Übermut verschwiegen sie es alle da da schritt mit vielem Volke Kriemhild zur Kirchentür doch wollten diese beiden weichen nicht von ihr zweier Hände Breite das war den Heunen Leid da mußten sie sich drängen mit den Helden allbereit Etzels Kämmerlinge die dauchte das nicht gut wohl hätten sie den Recken gern erzürnt den Mut wenn sie es wagen dürften vor dem König her da gab es groß Gedränge und doch nichts anderes mehr als nach dem Gottesdienste man auf den Heimweg sann da kam hoch zu Rosse mancher Heunenmann auch war bei Kriemhilden manche schöne Maid wohl siebentausend zählte der Königin hergeleit Kriemhild mit ihren Frauen in den Fenstern saß bei Etzeln dem Reichen gerne sah er das sie wollten reiten sehen die Helden auserkannt hei was man fremder Recken vor ihnen auf dem Hofe fand nun war auch mit den Rossen der Marschall gekommen der kühne Dankwart hatte mit sich genommen der Herren Ingesinde von Burgundenland die Rosse wohl gesattelt man den kühnen Nibelungen fand als zu den Rossen kamen die Fürsten und ihr Heer da begann zu raten der kühne Volker sie sollten buhurdieren nach ihres Landes Sitten da wurde von den Helden bald gar herrlich geritten was der Held geraten niemanden wohl verdross der buhurd und der Waffenklang wurden beide groß zu dem weiten Hofe kam da mancher Mann Etzel mit Kriemhild es selbst zu schauen begann auf den buhurd kamen sechshundert Degen Dietrichens Recken den Gästen entgegen mit den Burgunden wollten sie sich im Spiel ergehen wollt es ihr Herr vergönnen so wär es gerne geschehn hei was gute Recken ritten da heran Dietrich dem Helden ward es kundgetan mit Gunthers Ingesinde das Spiel er verbot er schonte seiner Leute das tat ihm sicherlich Not als Dietrichs Gefolge so vermied den Streit da kam von Bechlaren Rüdigers Geleit fünfhundert unter Schilden vor den Saal geritten leid war's dem Markgrafen er hätt es gern nicht gelitten er kam zu ihnen eilends gedrungen durch die Schar und sagte seinen Mannen sie würden selbst gewahr daß im Unmut wären die Guntern untertan wenn sie das Kampfspiel ließen so wär ihm Liebes getan als von ihnen schieden die Helden allbereit da kamen die von Thüringen hörten wir Bescheid und vom Dänenlande der kühnen tausend Mann von Stichen sah man fliegen fiel der Splitter hoch hinan Infried und Havard ritten zum Buhurt hin ihrer harrten die vom Rheine mit hochfertigem sinn sie thjosteten mit denen vom Thüringerland durchbohrt von Stichen wurde mancher schöne Schildesrand da kam der Degen Blödel dreitausend in der Schar Etzel und Kriemhild nahmen sein wohl wahr da vor ihnen beiden das Waffenspiel geschah die Königin es gerne aus Hass der Burgunden sah sie gedacht in ihrem Sinne schier wär's auch so geschehn und täten sie wem leides so dürft ich mich versehn daß es zum Ernste käme an den Feinden mein wird ich dann gerochen des wollte ich ohne Sorge sein Schrotan und Giebeke ritten zum Buhurt auch Hornburg und Ramung nach heunischem Brauch sie hielten vor den Helden aus Burgundenland die Schäfte flogen wirbelnd über des Königs Saales Wand wie sie da alle ritten das war doch eitel Schall von Stößen auf die Schilde das Haus und den Saal hörte man ertosen durch manchen Gunthers Mann das Lob sich sein Gesinde mit großen Ehren gewann da ward ihre Kurzweil so stark und so groß daß den Satteldecken der blanke Schweiß entfloß von den guten Rossen so die Helden ritten sie versuchten an den Heunen sich mit hochfert'gen Sitten da sprach der kühne Volker der edle Spielmann zu feig sind diese Degen sie greifen uns nicht an ich hörte immer sagen daß sie uns abholz seien nun könnte die Gelegenheit ihnen doch nicht günstiger sein zu den Stellen wieder sprach der König her ziehe man die Rosse wir reiten wohl noch mehr in den Abendstunden wenn die Zeit erschien ob dann den Burgunden den Preis wohl gibt die Königin da sahen sie einen Reiten so stattlich daher es tat's von allen Heunen kein anderer mehr er hat in den Fenstern wohl ein Liebchen traut er ritt so wohl gekleidet als eines werten Ritters Braut da sprach wieder Volker wie blieb es ungetan jener Weiberliebling muß einen Stoß empfahn das mag hier niemand wenden es geht ihm an den Leib was frag ich ob drum zürne dem König etzel sein Weib nicht doch sprach der König wenn ich's erbitten kann es schelten uns die Leute greifen wir sie an die Heunen laßt beginnen es kommt wohl bald dahin noch saß König etzel am Fenster bei der Königin ich will das Kampfspiel mehren sprach Hagen jedoch laßt diese Frauen und die Degen noch sehen wie wir reiten können das ist wohlgetan man läßt des Lobs doch wenig die Recken Gunthers empfahn Volker der Schnelle ritt wieder in den Streit das schuf da viel der Frauen großes Herzeleid er stach dem reichen Heunen den Speer durch den Leib das sah man noch beweinen manche Meid und manches Weib alsbald rückt auch Hagen mit seinen Helden an mit sechzig seiner Degen zu reiten er begann dahin wo von dem Fiedler das Spiel war geschehen etzel und kriemhild konnten alles deutlich sehen da wollten auch die Könige den kühnen Fiedlergut unter den Feinden nicht lassen ohne Hut da ward von tausend Helden mit großer Kunst geritten sie taten was sie lüstete mit gar hochfertgen Sitten als der reiche Heune zu Tode war geschlagen man hörte seiner Freunde Wehruf und Klagen als das Gesinde fragte wer hat das getan das hat getan der Fiedler Volker der kühne Spielmann nach Schwertern und Schilden riefen gleich zur Hand des Markgrafen Freunde von der Heunenland zu Tode schlagen wollten sie den Fiedelmann der Wirt von seinem Fenster daher zu eilen begann da hob sich von den Heunen allenthalben Schall abstiegen mit dem Volke die Könige vor dem Saal zurück die Rosse stießen die Guntern untertan da kam der König etzel den Streit zu schlichten heran einem Vetter dieses Heunen den er dabei ihm fand eine scharfe Waffe brach er ihm aus der Hand und schlug sie allzurücke er war in großem Zorn wie hätt ich meine Dienste an diesen Helden verloren wenn ihr mir erschlüget diesen Fiedelmann sprach der König etzel das wäre missgetan als er erstach den Heunen sein Reiten wohl ich sah daß es wider seinen Willen nur durch Straucheln geschah ihr sollt meine Gäste mit Frieden lassen ziehen so ward er ihr Geleite die Rosse zog man hin zu den Herbergen sie hatten manchen Knecht der ihnen war zu Diensten mit allem Fleiße gerecht der Wirt mit seinen Freunden ging zum Saal zurück da regte sich kein Zürnen mehr vor seinem Blick man richtete die Tische das Wasser man auch trug da hatten die vom Reine der starken Feinde genug unlieb war es etzeln doch folgte manche Schar den Fürsten die mit Waffen wohl versehen war im Unmut auf die Gäste als man zu Tische ging den Freund bedacht zu rächen wenn es günstge Zeit verhing daß ihr in Waffen lieber zu Tische geht als bloß sprach der Wirt des Landes die Unart ist zu groß wer aber an den Gästen den kleinsten Frevel wagt der büßt es mit dem Haupte das sei euch Heunen gesagt bevor da niedersaßen die Herren das Werte lang weil zu sehr mit Sorgen jetzt Frau Kriemhild rang sie sprach Fürst von Berne heute muß ich flehn zu dir um Rat und Hilfe meine Sachen ängstlich stehn zur Antwort gab ihr Hildebrand ein Recke tugendlich wer schlägt die Nibelungen der tut es ohne mich wie viel man schätze böte es wird ihm wahrlich leid sie sind noch unbezwungen die schnellen Ritter allbereit es geht mir nur um Hagen der hat mir leid getan der Siegfrieden mordete meinen lieben Mann wer den von ihnen schiede dem wär mein Gold bereit entgelt es anders jemand das wär mir inniglich leid da sprach wieder Hildebrand wie möchte das geschehn den ihnen zu erschlagen ihr solltet selber sehn bestünde man den Degen leicht gäb es eine Not das Arme sowie Reiche dabei erlägen im Tod da sprach dazu Herr Dietrich mit zuchtreichem Sinn die Rede laßt bleiben reiche Königin mir ist von euern Freunden kein solches Leid geschehn daß ich sollt im Streite die kühnen Degen bestehn die Bitte ehrt euch wenig edel Königsweib daß ihr den Freunden ratet an Leben und an Leib sie kamen euch auf Gnade hierher in dieses Land Siegfried bleibt ungerochen wohl von Dietrichens Hand als sie keine Untreu bei dem Berner fand also bald gelobte sie blödeln in die Hand eine weite Landschaft die Nudung einst besaß hernach erschlug ihn dankwart daß er dergabe gar vergaß sie sprach du sollst mir helfen Bruder Blödelein hier in diesem Hause sind die Feinde mein die Siegfrieden schlugen meinen lieben Mann wer mir das Rechen hülfe dem wär ich immer untertan zur Antwort gab ihr Blödel Herrin wisset das ich darf euren Freunden nicht zeigen solchen Haß weil sie mein Bruder etzel so gerne leiden mag wenn ich sie bestünde der König säe es mir nicht nach nicht also Herr Blödel ich bin dir immer hold ich gebe dir zum Lohne mein Silber und mein Gold und eine schöne Witwe Nudungens Weib so magst du immer kosen ihren minniglichen Leib das Land zu den Burgen alles geb ich dir so lebst du teurer Ritter in Freuden stets mit ihr wenn du die Mark gewinnest die Nudung einst besaß was ich dir hier gelobe mit Treuen leist ich dir das als Blödel bieten hörte des Lohnes also viel und ihrer schöne willen die Frau ihm wohl gefiel im Kampf verdienen wollt er das minnigliche Weib da mußte dieser Recke verlieren Leben und Leib er sprach zu der Königin geht wieder in den Saal e man es inne werde erheb ich großen Schall hagen muß es büßen was er euch hat getan ich bring euch gebunden König Gunthers Untertan nun waffnet euch sprach Blödel ihr all in meinem Lehn wir wollen zu den Feinden in die Herberge gehen mir will es nicht erlassen König Etzels Weib wir Helden müssen alle verwagen Leben und Leib als den Degen Blödel entließ die Königin daß er den Streit begenne zu Tische ging sie hin mit Etzeln dem Könige und manchem Untertan sie hatte schlimme Räte wieder die Gäste getan wie sie zu Tische gingen das will ich euch sagen man sah reiche Könige die Krone vor ihr tragen manchen hohen Fürsten und viel der werten Degen sah man großer Demut vor der Königin pflegen der König der König wies den Gästen die Sitze überall den Höchsten und den Besten neben sich im Saal den Christen und den Heiden die Kost er unterschied man gab die Fülle beiden wie es der weise König riet in der Herberge aß ihr Ingesinnt von Truchsessen ward es da allein bedient die hatten es zu Speisen großen Fleiß gepflogen die Bewirtung und die Freude ward bald mit Jammer aufgewogen da nicht anders konnte erhoben sein der Streit Kriemhilden lag im Herzen begraben altes Leid da ließ sie zu den Tischen tragen Etzels Sohn wie konnt ein Weib aus Rache wohl entsetzlicher tun da kamen vier gegangen aus Etzels Ingesinnt und brachten Ortlieben das junge Königskind den Fürsten an die Tafel wo auch Hagen saß das Kind mußt er sterben durch seinen mordlichen Hass als der reiche König seinen Sohn ersah zu seiner Frauenbrüdern gütlich sprach er da nun schaut meine Freunde das ist mein einzig Kind und das eurer Schwester von dem ihr Frommen einst gewinnt gerät es nach dem Stamme es wird ein starker Mann reich dazu und edel kühn und wohlgetan erleb ich es ich geb ihm zwölf reicher Königeland so tut euch wohl noch Dienste des jungen Ortliebens hand darum bete ich gerne euch lieben Freunde mein wenn ihr heimwärts reitet wieder an den Rhein daß ihr dann mit euch nehmt euer Schwesterkind und seid auch dem Knaben immer gnädig gesinnt er zieht ihn nach Ehren bis er gerät zum Mann hat euch in den Landen jemand ein Leid getan so hilft er es euch rächen erwuchs ihm erst der Leib die Rede hörte Kriemhild mit an König Etzels Weib ihm sollten wohl vertrauen alle diese Degen wenn er zum Mann erwüchse sprach Hagen entgegen doch ist der junge König so schwächlich anzusehen man soll mich selten schauen nach Hof zu Ortlieben gehen der König blickt auf Hagen die Rede war ihm leid wenn er auch nichts erwiderte der König allbereit es betrübt ihn in der Seele und beschwert ihm den Mut da waren Hagens Sinne zu keiner Kurzweile gut es schmerzte wie den König sein fürstlich ingesind was Hagen da gesprochen hatte von dem Kind daß sie's vertragen sollten ging ihnen allen nah noch konnten sie nicht wissen was von dem Recken bald geschah gar manche die es hörten und ihm trugen Groll hätten ihn gern bestanden der König selber wohl wenn er mit Ehren dürfte so käm der Held in Not bald tat ihm Hagen Ärgeres er schlug ihn ihm vor Augen tot Ende des 31. Abenteuers 32. Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock 32. Abenteuer wie Blödel mit Dankwart in der Herberge stritt blödels Recken standen gerüstet allzumal in tausend Halsbergen betraten sie den Saal wo Dankwart mit den Knechten an den Tischen saß da hob sich unter Helden der allergrimmigste Haß als der Degen Blödel vor die Tische ging Dankwart der Marschall ihn freundlich empfing willkommen hier im Hause mein Herr Blödelein mich wundert euer Kommen sagt was soll die Märe sein du brauchst mich nicht zu grüßen sprach der Blödelein denn dieses mein Kommen muß dein Ende sein um Hagen deinen Bruder der Siegfrieden schlug des entgiltst du bei den Heunen und andre Helden genug nicht doch mein Herr Blödel sprach der Dankwart so möchte sehr uns reuen zu Hofe diese Fahrt ich war ein Kind als Siegfried leben ließ und Leib nicht weiß ich was mir wolle dem König Etzel sein Weib ich weiß dir von der Märe nicht mehr zu sagen es tatens deine Freunde Gunther und Hagen nun wehrt euch ihr Armen ihr könnt nicht länger leben ihr müßt mit dem Tode hier ein Pfand Krimhilden geben wollt ihr's nicht lassen sprach der Dankwart so geräut mich meines Flehens hätte ich das gespart der schnelle kühne Degen von dem Tische sprang eine scharfe Waffe zog er die war gewaltig und lang damit schlug er Blödeln einen schwinden Schwertesschlag daß ihm das Haupt im Helme vor den Füßen lag das sei die Morgengabe sprach der schnelle Degen zu Notungens Witwe der du mit Minne solltest pflegen vermähle man sie morgen einem andern Mann will er den Brautschatz wird ihm wie dir getan ein getreuer Heune hat ihm das hinterbracht wie die Königstochter auf ihr Verderben gedacht da sahen Blödels Mannen ihr Herr sei erschlagen das wollten sie den Gästen länger nicht vertragen mit geschwungenen Schwertern auf die Knappen ein drangen sie mit Ingrim das mußte manchen gereun laut rief da dankwart all die Knappen an nun wehrt euch ihr Armen wie euch zwingt die Not daß ihr ohne Schanden erliegt in wehrlichem Tod die nicht Schwerter hatten die griffen vor die Bank vom Boden aufzuheben manchen Schemel lang die Burgundenknechte wollten nichts vertragen mit schweren Stühlen sah man starker Beulen viel geschlagen wie grimm die armen Knappen sich wehrten in dem Strauß sie trieben zu dem Hause die Gewaffneten hinaus fünfhundert oder drüber erlagen drin dem Tod da war das Ingesinde vom Blute nass und auch rot diese schwere Botschaft drang in kurzer Zeit zu König Etzels Recken ihnen war's grimmig leid daß mit seinen Mannen Blödel den Tod gewann das hatte Hagens Bruder mit den Knechten getan eh es vernahm der König stand schon ein Heunen her in hohem Zorn gerüstet zweitausend oder mehr sie gingen zu den Knechten es mußte nun so sein und ließen des Gesindes darin nicht einen gedeihen die ungetreuen brachten vors Haus ein mächtig her die landlosen Knechte standen wohl zur Wehr was half da Kraft und Kühnheit sie fanden doch den Tod danach in kurzer Weile hob sich noch grimmere Not nun mögt ihr Wunder hören und Ungeheures sagen neuntausend Knechte lagen totgeschlagen darüber zwölf Ritter in Dankwartens Lehn man sah ihn weltalleine noch bei seinen Feinden stehen der Lärm der Lärm war beschwichtigt das Tosen eingestellt über die Achsel blickte dankwart der Held er sprach o weh der Freunde die ich fallen sah nun steh ich leider einsam unter meinen Feinden da die Schwerter fielen heftig auf des einen Leib das mußte bald beweinen manches heldenweib den Schild rückt er höher der Riemen ward gesenkt mit rotem Blute sah man noch manchen Harnisch getränkt o weh mir dieses Leides sprach Aldrianens Kind nun weicht heunenrecken und laßt mich an den Wind daß die Lüfte kühlen mich stummüden Mann da drang er auf die Türe unter Schlägen herrlich an als der Streitmüde aus dem Hause sprang wie manches Schwert von neuem auf seinem Helm erklang die nicht gesehen hatten die Wunder seiner Hand die sprangen da entgegen dem aus Burgundenland nun wollte Gott sprach Dankwart daß mir ein Bote käm durch den mein Bruder Hagen Kunde vernähm daß ich vor diesen Recken steh in solcher Not der hülfe mir von Hinnen oder fände selbst den Tod da sprachen heunenrecken der Bote mußt du sein wenn wir tot dich tragen vor den Bruder dein dann sieht erst sein Herzeleid Gunthers Untertan du hast dem König Etzel hier großen Schaden getan er sprach nun laß das treuen und weich zurück von mir sonst netz ich noch manchem mit Blut den Harnisch hier ich will die Märe selber hin zu Hofe tragen und will meinen Herren meinen großen Kummer klagen er verleidete so sehr sich dem Volk in Etzels Lehn daß sie ihn mit Schwertern nicht wagten zu bestehen da schossen sie der Speere so viel ihm in den Rand er mußt ihn seiner Schwere wegen lassen aus der Hand sie wähnten ihn zu zwingen weil er den Schild nicht trug hei was er tiefer Wunden durch die Helme schlug da mußte vor ihm straucheln mancher kühne Mann daß sich viel Lob und Ehre der kühne Dankwart gewann von beiden Seiten sprangen die Gegner auf ihn zu wohl kam ihrer mancher in den Kampf zu fru da ging er vor den Feinden wie ein Eberschwein im Walde tut vor Hunden wie mocht er wohl kühner sein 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 Weg war stets aufs Neue genetzt mit heißem Blut wie konnte je ein Recke allein wohl so gut mit so vielen Feinden streiten als hier von ihm geschehen man sah Hagens Bruder herrlich hin zu Hofe gehen truch Sessen und Schenken vernahmen Schwerterklang gar mancher die Getränke aus den Händen schwang oder auch die Speisen die man zu Hofe trug da fand er vor der Stiege noch starker Feinde genug wie nun ihr Truch Sessen sprach der müde Degen nun solltet ihr die Gäste gütlich verpflegen und solltet den Herren die edle Speise tragen und ließet mich die Mähre meinen lieben Herren sagen wer da den Mut gewonnen und vor die Stieg ihm sprang deren schlug er etlichen so schweren Schwertes schwang daß ihm aus Schreck die Andern ließen freie Bahn da hatten seine Kräfte viel große Wunder getan Ende des 32. Abenteuers 33. Abenteuer des Nibelungenliedes Dreiunddreißigstes Abenteuer Wie die Burgunden mit den Heunen stritten als der kühne Dankwart unter die Türe trat und Etzels Ingesinde zurückzuweichen bat mit Blut war beronnen all sein Gewand eine scharfe Waffe trug er bloß an seiner Hand gerade in der Stunde als Dankwart trat zur Tür trug man Ortlieben im Saale für und für von einem Tisch zum andern den Fürsten wohlgeboren durch seine schlimme Botschaft ging das Kindlein verloren hellauf rief da Dankwart einem Degen zu ihr sitzt bruder hagen hier zu lang in ruh euch und gott vom himmel klag ich unsre not ritter und knechte sind in der herberge tot der rief ihm entgegen wer hat das getan das tat der Degen blödel und die ihm untertan auch hat er's schwer entgolten das will ich euch sagen mit diesen Händen hab ich ihm sein Haupt abgeschlagen das ist ein kleiner Schade sprach Hagen unverzagt wenn man solche Mähre von einem Degen sagt dass er von helden Händen zu Tode sei geschlagen den sollen desto minder die schönen Frauen beklagen nun sagt mir lieber Bruder wie seid ihr so rot ich glaube gar ihr leidet von Wunden große Not ist der wo hier im Lande von dem das ist geschehen der üble Teufel helf ihm denn sonst muss es ihm ans Leben gehen ihr seht mich unverwundet mein Kleid ist nass von Blut das floss nur aus Wunden anderer Degen gut deren ich so manchen heute hab erschlagen wenn ich's beschwören sollte ich wüßte nicht die Zahl zu sagen da sprach er Bruder Dankwart so hütet uns die Tür und lasst von den Heunen nicht einen Mann herfür so red ich mit den Recken wie uns zwingt die Not unser ingesinde liegt ohne Schuld von ihnen tot soll ich Kämmerer werden sprach der kühne Mann bei so reichen Königen steht mir das Amt wohl an der Stiege will ich hüten nach allen Ehren mein Kriemhildens Recken Kriemhildens Recken konnte das nicht leider sein Nun nimmt mich doch Wunder sprach wieder Hagen was sich die Heunen hier in die Ohren sagen sie möchten sein entbehren der dort die Tür bewacht und der die Hofmähren den Burgunden hat gebracht ich hörte schon lange von Kriemhilden sagen daß sie nicht ungerochen ihr Herzleid wolle tragen nun trinken wir die Männe und zahlen Etzels Wein der junge Vogt der Heunen muß hier der allererste sein Ortlieb das Kind er schlug da Hagen der Degen gut daß vom Schwerte nieder zur Hand ihm floß das Blut und das Haupt herabsprang der Königin in den Schoß da hob sich unter Degen ein Morden krimmig und groß darauf dem Hofmeister der des Kindes pflag mit beiden Händen schlug er ihm einen schnellen Schlag das vor des Tisches Füße das Haupt ihm niederflog es war ein jämmerlicher Lohn den er dem Hofmeister wog er sah vor Etzels Tische einen Spielmann Hagen in seinem Zorne lief zu ihm heran er schlug ihm auf der Geige herab die rechte Hand das habe für die Botschaft in der Burgundenland ach meine Hand sprach Werbel Etzels Spielmann Herr Hagen von Tronje was hatte ich euch getan ich kam in großer Treue in eurer Herren Land wie kläng ich nun die Töne da ich verlor meine Hand Hagen fragte wenig und geigt er nimmermehr da kühlt er in dem Hause die grimme Mordlust sehr an König Etzels Recken deren er viel erschlug er bracht in dem Saale zu Tod der Recken genug Volker sein Geselle von dem Tische sprang das laut der Fiedelbogen ihm an der Hand erklang Ungefüge fiedelte Gunthers Fiedelmann hei was er sich zu Feinden der kühnen Heunen gewann auch sprangen von den Tischen die drei Könige her sie wollten's gerne schlichten eh Schadens würde mehr doch strebten ihre Kräfte umsonst da wieder an da Volker mit Hagen so sehr zu wüten begann nun sah der Vogt vom Reine er scheide nicht den Streit da schlug der König selber manche Wunde weit durch die lichten Panzer den argen Feinden sein der Held war Behände das zeigte hier der Augenschein da kam auch zu dem Streite der starke Gernot wohl schlug er den Heunen manchen Helden tot mit dem scharfen Schwerte das Rüdiger ihm gab damit brachte er manche von Etzels Recken ins Grab der jüngste Sohn Frau Utens auf zu dem Streite sprang sein Gewaffen herrlich durch die Helme drang König Etzels Recken aus der Heunen Land da tat viel große Wunder des kühnen Geiselher Hand wie tapfer alle waren die Könige wie ihr Lehn hier dennoch sah man Volkern voran all anderen stehen bei den starken Feinden er war ein Degen gut er förderte mit Wunden manchen nieder in das Blut auch wehrten sich gewaltig die in Etzels Lehn die Gäste sah man hauend auf und nieder gehen mit den lichten Schwertern durch des Königs Saal allenthalben hörte man von Wehruf größlichen Schall da wollten die da draußen zu ihren Freunden drin sie fanden an der Türe gar wenig Gewinn da wollten die da drinnen gerne vor den Saal dankwart ließ keinen die Stieg empor noch zu Tal so hob sich vor den Türen ein ungestümer Drang und von den Schwerthieben auf Helme lauter Klang da kam der kühne Dankwart in eine große Not das beriet sein Bruder wie ihm die Treue gebot da rief mit lauter Stimme Hagen Volkern an seht ihr dort Geselle vor manchem heunen Mann meinen Bruder stehen unter starken Schlägen schützt mir Freund den Bruder ehe wir verlieren den Degen der Spielmann entgegnete das soll alsbald geschehn da begann er fiedelnd durch den Saal zu gehen ein hartes Schwert ihm öfters an der Hand erklang vom Rhein die Recken sagten dafür ihm gröslichen Dank Volker der Kühne Volker der Kühne zu Dankwarten sprach ihr habt erlitten heute großes Ungemach mich bat euer Bruder ich soll euch helfen gehn wollt ihr nun draußen bleiben so will ich innerhalben stehn Dankwart der Schnelle stand außerhalb der Tür so wehrt er von der Stiege wer immer trat dafür man hörte Waffenhallen den Helden an der Hand so tat auch innerhalben Volker aus Burgundenland da rief der Kühne Fiedelmann über die Menge laut das Haus ist wohl verschlossen ihr Freund Hagen schaut verschränkt ist so völlig König Etzels Tür von zweier helden Händen gehn ihr wohl tausend Riegel für als von Tronje Hagen die Türe sah in Hut den Schild warf er zurücke der schnelle Recke gut nun begann er erst zu rächen seiner Freunde Leid seines Zorns mußt entgelten mancher Ritter kühn im Streit als der Vogt von Berne das Wunder recht ersah wie der starke Hagen die Helme brach allda der Fürst der Amelungen sprang auf eine Bank er sprach hier schenkt Hagen den allerbittersten Trank der Wirt war sehr in Sorgen sein Weib in gleicher Not was schlug man lieber Freunde ihm vor den Augen tot er selbst war kaum geborgen vor seiner Feinde Schar er saß in großen Ängsten was half ihm daß er König war Kriemhild die Reiche rief Dietrichen an hilf mir mit dem Leben edler Held hindann bei aller Fürsten Tugend aus Amelungenland denn erreicht mich Hagen hab ich den Tod an der Hand wie soll ich euch helfen sprach er Dietrich edle Königstochter ich sorge selbst um mich es sind so sehr im Zorne die Guntern untertan daß ich zu dieser Stunde niemand Frieden schaffen kann nicht also herr Dietrich edler Degengut laß uns heut erscheinen deinen tugendreichen Mut und hilf mir von hinnen oder ich bleibe tot bring mich und den König aus dieser angstvollen Not ich will es versuchen ob euch zu helfen ist jedoch sah ich wahrlich nicht in langer Frist in so bitterm Zorne manchen Ritter gut ich seh ja durch die Helme von Hieben springen das Blut mit Kraft begann zu rufen der Ritter auserkoren daß seine Stimme hallte wie ein Büffelhorn und daß die weite Feste von seiner Kraft erscholl Dietrichens Stärke die war gewaltig und voll da hörte König Gunther rufen diesen Mann in dem harten Sturme zu horchen hub er an Dietrichens Stimme ist in mein Ohr gekommen ihm haben unsre Degen wohl der seinen wen benommen ich seh ihn auf dem Tische winken mit der Hand ihr Vettern und Freunde von Burgundenland haltet ein mit Streiten laßt hören erst und sehn was hier Dietrichen von meinen Mannen sei geschehn als so der König Gunther bat und gebot da senkten sie die Schwerter in des Streites Not das war Gewalt bewiesen daß niemand da mehr schlug er fragte den von Berne um die Märe schnell genug er sprach viel edler Dietrich was ist euch geschehn hier von meinen Freunden ihr sollt mich willig sehn zur Sühne und zur Buße bin ich euch bereit was euch jemand täte das wär mir inniglich leid da sprach der edle Dietrich mir ist nichts geschehn laßt mich aus dem Hause mit eurem Frieden gehen von diesem harten Streite mit dem Gesinde mein dafür will ich euch Degen stets zu Dienst beflissen sein was müßt ihr also flehen sprach der Wolfhardt es hält der Fiedelspieler die Tür nicht so verwahrt wir erschließen sie so mächtig daß man ins Freie kann nun schweig sprach da Dietrich du hast den Teufel getan da sprach der König Gunther das sei euch freigestellt führt aus dem Hause so viel euch gefällt ohne meine Feinde die sollen hier bestehn von ihnen ist mir leides bei den Heunen viel geschehn als das der Berner hörte mit einem Arm umschloß er die edle Königin ihre Angst war groß da führt er an dem andern etzeln aus dem Haus auch folgten Dietrichen sechshundert Degen hinaus da begann der Markgraf der edle Rüdiger soll aber aus dem Hause noch kommen jemand mehr der euch doch gerne diente so macht es mir kund so wallte steter Friede und getreuer Freunde bunt antwort seinem schwer gab geiselher zu hand frieden und sühne sei euch von uns bekannt ihr haltet stete treu ihr und euer lehn ihr sollt mit euren freunden ohne sorgen hinnen gehen als Rüdiger der Markgraf räumte etzels saal fünfhundert oder drüber folgten ihm zumal das ward von den helden aus treue getan wodurch König Gunther bald großen Schaden gewann da sah ein Heunenrecke König etzeln gehen neben Dietrichen des wollt er frommen sehen dem gab der Fiedelspieler einen solchen Schlag daß ihm gleich am Boden das Haupt vor etzels Füßen lag als der Wirt des Landes kam vor des Hauses Tor da wand er sich und blickte zu Volkern empor O weh mir dieser Gäste wie ist das grimme Not daß alle meine Recken vor ihnen finden den Tod Ach weh des Hofgelages sprach der König hier da drinnen ficht einer der heißet Volker wie ein wilder Eber und ist ein Fiedelmann ich dank es meinem Heile daß ich dem Teufel entrann seine Weisen lauten übel sein Borgensstrich ist rot mir schlagen seine Töne manchen Helden tot ich weiß nicht was uns Schuld gibt derselbe Spielmann daß ich in meinem Leben so Leidengast nicht gewann Zur Herberge gingen die beiden Recken her Dietrich von Berne und Markgraf Rüdiger sie selber wollten gerne des Streits entledigt sein und geboten auch den Degen daß sie dem Kampf sollten scheuen und hätten sich die Gäste versehen der Leiden die ihnen werden sollten noch von den beiden sie wären aus dem Hause so leicht nicht gekommen eh sie eine Strafe von den Kühnen hätten genommen sie hatten die sie wollten entlassen aus dem Saal da erhob sich innerhalb ein furchtbarer Schall die Gäste rächten bitter ihr Leid und ihre Schmach Volker der Kühne hei was er Helme zerbrach sich kehrte zu dem Schalle Gunther der König her hört ihr die Töne Hagen die dorten Volker mit den Heunen fiedelt wenn wer zu Türe trat es ist ein roter Anstrich den er am Fiedelbogen hat es reut mich ohne maßen sprach Hagen entgegen daß ich je mich scheiden mußte von dem Degen ich war sein Geselle er der Geselle mein und kehren wir je wieder heim wir wollen's noch in Treuen sein nun schau herer König Volker ist dir hold wie will er verdienen dein Silber und dein Gold sein Fiedelbogen schneidet durch den harten Stahl er wirft von den Helmen die hellen Zierden zu Tal ich sah nie Fiedelspieler noch so herrlich stehn als diesen Tag von Volker dem Degen ist geschehn seine weisen Hallen durch Helm und Schildes Rand gute Rosse soll er reiten und tragen herrlich Gewand so viel der Heunendegen auch waren in dem Saal nicht einer blieb am Leben von ihnen allzumal da war der Schall beschwichtigt als niemand blieb zum Streit die kühnen Recken legten da ihre Schwerter beiseit Ende des 33. Abenteuers 34. Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock 34. Abenteuer wie sie die Toten aus dem Saale warfen da setzten sich aus Müdigkeit die Herren und Ruten aus Volker und Hagen die gingen vor das Haus über den Schild sich lehnend in ihrem Übermut da pflagen launger Reden diese beiden Helden gut da sprach von Burgunden Geiselherr der Degen noch dürft ihr lieben Freunde nicht der Ruhe pflegen ihr sollt erst die Toten aus dem Hause tragen wir werden noch bestanden das will ich euch wahrlich sagen sie sollen untern Füßen uns hier nicht länger liegen bevor im Sturm die Heunen mögen uns besiegen wir haun noch manche Wunde die gar sanft mir tut des hab ich sprach der Geiselherr einen willigen Mut o wohl mir solches Herren sprach Hagen entgegen der Rat geziemten niemand als einem solchen Degen wie unsern jungen Herren wir heute hier gesehen ihr Burgunden möget all darob in Freuden stehn da folgten sie dem Rat und trugen vor die Tür siebentausend Tote die warfen sie dafür vor des Saales Stiegel fielen sie zu Tal da erhoben ihre Freunde mit Jammern kläglichen Schall auch war darunter mancher nur so mäßig wund käm ihm sanftre Pflege er würde noch gesund doch von dem hohen Falle fand er nun den Tod das klagten ihre Freunde es zwang sie wahrhafte Not da sprach der Fiedelspieler der Degen unverzagt nun seh ich wohl sie haben mir Wahrheit gesagt die Heunen sind feige sie klagen wie ein Weib da sie nun pflegen sollten der schwer verwundeten Leib da mocht ein Markgraf wähnen er meint es ernst und gut ihm war der Vettern einer gefallen in das Blut den dacht er wegzutragen und wollt ihn schon umfahren da schoß ob ihm zu Tode den der kühne Spielmann als daß die andern sahen sie flohen von dem Saal dem Spielmann zu fluchen begannen sie zumal einen Speer hob Volker vom Boden scharf und hart der von einem Heunen zu ihm hinaufgeschossen ward den schoß er durch den Burghof zurück kräftiglich über ihre Häupter das Volk Etzels wich erschreckt von dem Wurfe weiter von dem Haus vor seinen Kräften hatten alle Leute Schreck und Graus da stand vor dem Hause Etzel mit manchem Mann Volker und Hagen huben zu reden an mit dem Heunenkönig nach ihrem Übermut das schuf bald große Sorge diesen Helden kühn und gut wohl wär es sprach der Hagen des Volkes Trost im Leid wenn die Herren föchten allen voran im Streit wie von meinen Herren hier jeglicher tut die hauen durch die Helme daß von den Schwertern fließt das Blut so kühn war König Etzel er faßte seinen Schild nun hütet eures Lebens sprach da Kriemhild und bietet Gold den Recken auf dem Schildesrand denn erreicht euch Hagen ihr habt den Tod an der Hand so kühn war der König er ließ nicht vom Streit wozu so mächtge Fürsten nun selten sind bereit man mußt ihn bei den Riemen des Schildes ziehen hin dann Hagen der Grimme ihn mehr zu höhnen begann eine nahe Sippe war es sprach Hagen gleich zur Hand die Etzeln zusammen und Siegfried verbannt er minnte Kriemhilden eh sie gesehen dich feiger König Etzel warum rätst du wieder mich diese Rede hörte die edle Königin darüber ward unmutig Kriemhild in ihrem Sinn daß er so schelten durfte vor manchem Etzelsmann wieder die Gäste hub sie aufs neu zu werben an sie sprach wer von Tronje den Hagen mir schlüge und sein Haupt als Gabe her vor mich trüge mit rotem Golde füllt ich ihm Etzels Schildesrand auch geb ich ihm zum Lohne viel gute Burgen und Land ich weiß nicht was sie zaudern sprach der Fiedelmann nie sah ich das Helden so verzagt getan wo man bieten hörte also reichen sollt wohl sollt ihnen Etzel nimmer wieder werden holdt die hier mit Schimpf und Schanden essen des Königs Brot und jetzt im Stich ihn lassen in der größten Not deren seh ich manchen so recht verzagt da stehn und tun doch so verwegen sie können nie der Schmach entgehen der mächtige Etzel hatte Jammer und Not er beklagte seiner Mannen und Freunde bittern tot von manchen Landen standen im Recken viel zur Seit und weinten mit dem König sein gewaltiges Leid darob begann zu spotten der kühne Volker ich seh hier übel weinen gar manchen Recken her sie helfen schlecht dem König in seiner großen Not wohl essen sie mit Schanden nun schon lange hier sein Brot da gedachten wohl da gedachten wohl die Besten wahr ist's was Volker sagt von niemand doch von allen ward es so schwer beklagt als von Markgraf Ihring dem Herrn vom Dänenland was sich nach kurzer Weile wohl nach der Wahrheit befand Ende des 34. Abenteuers 35. Abenteuer des Nibelungenliedes Diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Das Nibelungenlied Übersetzt von Karl Josef Simrock 35. Abenteuer Wie Ihring erschlagen ward da rief der Markgraf Ihring aus der Dänenland ich habe nun auf Ehre die Sinne lang gewand auch ist von mir das Beste ins Dürmen oft geschehn nun bringt mir mein Gewaffen so will ich Hagen bis den das möchte ich wieder raten hupte Hagen an sonst finden mehr zu klagen die Ätzeln untertan springen eurer zwei oder drei in den Saal die send ich wohl verhauen die Stiege wieder zu Tal ich will's darum nicht lassen sprach wieder Ihring wohl schon oft versucht ich ein gleich gefährlich Ding wohl will ich mit dem Schwerte allein dich bestehen und wer von dir im Streite mehr als von jemand geschehn da ward gewaffnet Ihring nach ritterlichem Brauch und Irnfried der Kühne von Thüringen auch und Havard der Starke wohl mit tausend Mann sie wollten Ihring helfen was der Held auch begann da sah der Fiedelspieler ein gewaltig Heer das mit Ihringen gewaffnet zog ein Heer sie trugen aufgebunden die lichten Helme gut da war dem kühnen Volker darüber zornig zumut seht ihr Freund Hagen dort Ihringen gehn der euch im Kampf allein gelobte zu bestehn wie ziemt Helden Lüge fürwahr ich tadle's sehr es gehn mit ihm gewaffnet tausend Recken oder mehr nun strafft mich nicht Lügen sprach Havards Untertan ich will gerne leisten was ich euch kundgetan mein Wort soll um Feigheit nicht gebrochen sein sei Hagen noch so gräulich ich besteh ihn ganz allein zu Füßen warf sich Ihring den Freunden und dem Lehn daß sie allein ihn ließen den Recken bestehn das taten sie doch ungern ihnen war zu wohl bekannt der übermütige Hagen aus der Burgundenland doch bat er sie so lange bis es zuletzt geschah als das Ingesinde seinen Willen sah und das Erwarb nach Ehre da ließen sie ihn gehen da ward von den beiden ein grimmes Streiten gesehen Iring der Däne hielt hoch empor den Speer sich deckte mit dem Schilde der teure Degen her so lief er auf im Sturme zu Hagen vor den Saal da erhob sich von den Degen ein gewaltiger Schall die Speere schossen beide kräftig aus der Hand durch die festen Schilde auf ihr Licht gewand daß die Speersplitter hoch in die Lüfte flogen da griffen zu den Schwertern die grimmen Degen verwogen die Kraft des kühnen Hagen war ohne Maßen voll doch schlug nach ihm Iring daß all die Burg erscholl der Saal und die Türme erhalten von den Schlägen es konnte seinen Willen doch nicht vollführen der Degen Iring ließ Hagen unverwundet stehen auf den Fiedelspieler begann er loszugehen erwähnt er sollt ihn zwingen mit seinen grimmen Schlägen doch wußte sich zu schirmen dieser zierliche Degen da schlug der Fiedelspieler das von des Schildes Rand das Gespenge wirbelte von Volkers starker Hand den ließ er wieder stehen es war ein übler Mann jetzt lief er auf Gunther den Burgundenkönig an da war nun jedweder zum Streite genug wie Gunther auf Iring und der auf Gunther schlug das brachte nicht aus Wunden das fließende Blut ihre Rüstung wertes die war zu fest und zu gut Gunther ließ er stehen und lief Gernoten an das Feuer aus den Ringen er ihm zu hauen begann da hätte von Burgunden der starke Gernot Iring den Kühnen beinahe gesandt in den Tod da sprang er von dem Fürsten schnell war er genug der Burgunden Viere der Held behend erschlug des edeln Hergesindes aus Worms an dem Rhein darüber mochte Geiselher nicht wohl zorniger sein Gott weiß Herr Iring sprach Geiselher das Kind ihr müßt mir entgelten die hier erlegen sind von euch in dieser Stunde da lief er ihn an und schlug den Dänenhelden daß er zu straucheln begann er schoß vor seinen Händen nieder in das Blut daß sie alle wähnten dieser Degen gut schlüg im Streit nicht wieder einen Schlag mit seinem Schwert doch lag vor Geiselheren Iring da noch unversehrt von des Helmes schwirren und von des Schwertes klang waren seine Sinne so betäubt und krank daß sich der kühne Degen des Lebens nicht besann das hatte mit seinen Kräften der kühne Geiselher getan Als ihm aus dem Haupte das Schwirren jetzt entwich von dem mächtgen Schlage war das erst fürchterlich da gedacht er ich lebe und bin auch nirgend wund nun ist mir erst die Stärke des edlen Geiselher kund zu beiden Seiten hört er seine Feinde stehn sie hättens wissen sollen so wär ihm mehr geschehn auch hat er Geiselheren vernommen nahebei er sann wie mit dem Leben den Feinden zu entkommen sei wie tobend der Degen aus dem Blute sprang er mochte seiner schnelle wohl sagen großen Dank da lief er aus dem Hause wo er Hagen fand und schlug ihm starke Schläge mit seiner kraftreichen Hand da gedachte Hagen du musst des Todes sein befriede dich der Teufel sonst kannst du nicht gedeihen doch traf Iring Hagnen durch seines Helmes Hut das tat der Held mit Waske das war eine Waffe gut als der grimme Hagen die Wund an sich empfand da schwenkte sich gewaltig das Schwert in seiner Hand es mußte vor ihm weichen Hawards Untertan Hagen ihm die Stiege hinab zu folgen begann übers Haupt den Schildrand Iring der Kühne schwang und wer dieselbe Stiege drei solcher Stiegen lang derweil ließ ihn Hagen nicht schlagen einen Schlag hei was roter Funken da auf seinem Helme lag doch kam zu den Freunden Iring noch gesund da wurde diese Märe Kriemhilden kund was er dem von Tronje hätt im Streit getan dafür die Königstochter ihm sehr zu danken begann nun lohne Gott dir Iring erlauchter Degen gut du hast mir wohl getröstet das Herz und auch den Mut nun seh ich blutgerötet Hagens Wehrgewand Kriemhild nahm ihm selber den Schild vor Freud aus der Hand Ihr mögt ihm mäßig danken begann der Hagen bis jetzt ist viel Großes nicht davon zu sagen versuchte es zum andern Mal er wär ein kühner Mann die Wunde frommt euch wenig die ich noch von ihm gewann dass ihr von meiner Wunde mir seht den Harnischrot das hat mich noch erbittert zu manchen Mannes Tod nun bin ich erst im Zorne auf ihn und manchen Mann mir hat der Degen Iring gar kleinen Schaden getan da stand dem Wind entgegen Iring von Dänenland er kühlte sich im Harnisch den Helm er niederband da priesen ihn die Leute für streitbar und gut darüber trug der Markgraf nicht wenig hoch seinen Mut da sprach Iring wieder nun Freunde sollt ihr gehen und neue Waffen holen ich will noch einmal sehen ob ich bezwingen möge den übermüt'gen Mann sein Schild war verhauen einen bessern er gewann gewaffnet war der Recke bald in noch festre Wehr er griff in seinem Zorne nach einem starken Speer damit wollt er Hagen zum dritten Mal bestehen es brecht ihm Ehr und Frommen ließ er das sich vergehen da wollte sein nicht harren Hagen der Degen mit Schüssen und mit Hieben lief er ihm entgegen die Stiege bis zu Ende zornig war sein Mut da kam dem Degen Iring seine Stärke nicht zu gut sie schlugen durch die Schilde daß es zu Lohn begann mit feuerrotem Winde Hawardts Untertan ward von Hagens Schwerte da gefährlich wund durch Helm und durch Schildrand er ward nicht wieder gesund als Iring der Degen der Wunde sich besann den Schild rückte näher dem Helm der kühne Mann ihn dauchte voll der Schaden der ihm war geschehn bald tat ihm aber größern der in König Gunthers Lehn Hagen vor seinen Füßen einen Wurfspieß liegen fand auf Iringen schoß er den von Dänenland daß man ihm aus dem Haupte die Stange ragen sah ein grimmes Ende ward ihm von dem übermütigen da Iring mußt entweichen zu seinen Dänen hin ehe man den Helm dem Degen mochten niederziehen brach man den Speer vom Haupte da naht ihm der Tod das beweinten seine Freunde es zwang sie wahrhafte Not da kam die Königstochter auch zu ihm heran Iring den Starken hub sie zu klagen an sie beweinte seine Wunden es war ihr grimmig Leid da sprach vor seinen Freunden dieser Recke kühn im Streit laßt eure Klage bleiben viel hehre Königin was hilft euer Weinen mein Leben muß dahin schwinden aus den Wunden die an mir offens dehn der Tod will mich nicht länger euch und Ätzeln dienen sehen zu Thüringern und Dänen sprach er hingewand sie gaben so die Königin euch beut soll eure Hand nicht zu erwerben trachten ihr lichtes Gold so rot und bestät ihr Hagen so müßt ihr schauen den Tod seine Farbe war erblichen des Todes Zeichen trug Iring der Kühne ihnen war es leid genug es konnte nicht gesunden der Held in Havards Lehn da mußt es an ein Streiten von den Dänenhelden gehen Irnfried und Havard sprangen vor das Haus wohl mit tausend Helden einen ungestümen Braus vernahm man allenthalben kräftig und groß hei was man scharfer Speere auf zu den Burgunden schoß Irnfried der Kühne lief den Spielmann an wodurch er großen Schaden von seiner Hand gewann der edle Fiedelspieler den Landgrafen schlug durch den Helm den Festen wohl war er grimmig genug da schlug dem kühnen Spielmann Irnfried einen Schlag daß er den Ringpanzer dem Recken zerbrach und sich sein Harnisch färbte von Funken Feuerrot dennoch fiel der Landgraf vor dem Spielmann in den Tod zusammen waren Hagen und Havard gekommen da mochte Wunder schauen wer es wahrgenommen die Schwerter fielen kräftig den Helden an der Hand da mußte Havard sterben vor dem aus Burgundenland die Thüringer und Dänen sahen ihre Herren tot da hub sich vor dem Hause noch grimmere Not ehe sie die Tür gewannen mit kraftreicher Hand da ward noch verhauen mancher Helm und Schildesrand weicht sprach da Volker laßt sie zum Saal herein was sie im Sinne haben kann dennoch nicht sein sie müssen bald ersterben allzumal darin sie ernten mit dem Tode was ihnen beut die Königin als die Übermütigen drangen in den Saal das Haupt ward da manchem so geneigt zu Tal daß er ersterben mußte vor ihren schnellen Schlägen wohl stritt der kühne Gernot so tat auch Geiselherr der Degen tausendundviere die kamen in das Haus da hörte man erklingen den hellen Schwertersaus sie wurden von den Gästen alle drin erschlagen man mochte große Wunder von den Burgunden sagen danach ward eine Stille als der Lärm verscholl das Blut allenthalben durch die Lücken quoll und durch die Rinnsteine von den toten Degen das hatten die vom Reine getan mit kräftigen Schlägen da saßen wieder ruhend die aus Burgundenland sie legten mit den Schilden die Waffen aus der Hand da stand noch vor dem Hause der kühne Spielmann erwartend ob noch jemand zum Streite zöge heran der König klagte heftig dazu die Königin Mägdelein und Frauen härmten sich den Sinn der Tod wen ich hatte sich wieder sie verschworen drum gingen durch die Gäste noch viele der Recken verloren Ende des fünfunddreißigsten Abenteuers 36. Abenteuer des Nibelungenliedes Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Das Nibelungenlied Übersetzt von Karl Josef Simrock 36. Abenteuer Wie die Königin den Saal verbrennen ließ nun bindet ab die helme sprach hagen der degen ich und mein geselle wollen euer pflegen und versuchen es noch einmal die etzeln untertan so warn ich meine herren so geschwind ich immer kann da band den helm vom haupte mancher ritter gut sie setzten auf die Leichen sich nieder die ins Blut waren zum Tode von ihrer Hand gekommen da ward der edeln Gäste mit Erbitterung wahrgenommen noch vor dem Abend schuf der König her und Kriemhild die Königin daß es der Heunen mehr noch versuchen mußten man sah vor ihnen stehen wohl an zwanzigtausend die mußten da zum Kampfe gehen da drang zu den Gästen ein harter Sturm heran dank ward Hagens Bruder der kraftvolle Mann sprang von seinen Herren zu den Feinden vor das Tor sie versahen sich seines Todes doch sah man heil ihn davor das harte Streiten währte bis es die Nacht benahm da wehrten sich die Gäste wie Helden lobesam wieder etzels Recken den sommerlangen Tag hei was guter Helden im Tod vor ihnen erlag zu einer Sonnenwende der große Mord geschah ihres Herzens Jammer rechte Kriemhild da an ihren nächsten Freunden und manchem andern Mann wodurch der König Etzel nie wieder Freude gewann sie hatte nicht gesonnen auf solche Mörderschlacht als sie den Streit begonnen hatte sie gedacht Hagen sollt alleine dabei sein Ende sehen da schuf der böse Teufel über alle mußt es ergehen der Tag war zerronnen ihnen schuf nun Sorge Not sie gedachten wie doch besser wär ein kurzer Tod als sich so lang zu quälen in ungefügem Leid da wünschten einen Frieden die stolzen Ritter allbereit sie baten daß man brächte den König vor den Saal die blutroten Helden geschwärzt vom rostgen Stahl traten aus dem Hause und die drei Könige her sie wußten nicht wem klagen ihres großes Leids beschwer Etzel und Kriemhild kamen beide her das Land war ihnen eigen drum mehrte sich ihr her er sprach zu den Gästen sagt was begehrt ihr mein wollt ihr Frieden haben das könnte nun schwerlich sein nach so großem Schaden als ihr mir habt getan es kommt euch nicht zu statten so lang ich atmen kann mein Kind daß ihr erschluget und viel der Freunde mein Fried und Sühne soll euch stets dafür geweigert sein Antwort gab ihm Gunther uns zwang wohl große Not all mein Gesinde lag vor deinen Helden tot in der Herberge verdient ich solchen ich kam zu dir auf Treue und wähnte du wärst mir hold da sprach von Burgunden Geiselher das Kind ihr Helden König Etzels die noch am Leben sind wes zeiht ihr mich ihr Degen was hat ich euch getan der ich die Fahrt so gütlich zu diesem Lande begann sie sprachen deiner Güte ist all die Burg hier voll mit Jammer gleich dem Lande wir gönnten es dir wohl wärst du nie gekommen von Worms über Rhein das Land ist gar verweiset durch dich und die Brüder dein da sprach im Zornmute Gunther der Held wünscht ihr noch dies Morden in Frieden eingestellt mit uns Heimatlosen das ist uns beiden gut es ist gar unverschuldet was uns König Etzel tut der Wirt der Wirt sprach zu den Gästen mein und eure Leid sind einander ungleich die große Not im Streit der Schaden und die Schande die ich von euch gewann dafür soll euer keiner mir lebend kommen hindern da sprach zum König der starke Gernot so soll euch Gott gebieten daß ihr die Lieb uns tut weicht von dem Hause und lasst uns zu euch gehen wir wissen wohl bald ist es um unser Leben geschehen was uns geschehen könne das lasst schnell ergehen ihr habt so viel Gesunde die dürfen uns bestehen und geben uns vom Streitemüden leicht den Tod wie lange sollen wir recken bleiben in so grimmer Not von König Etzels Recken wär es fast geschehen daß sie die Helden ließen aus dem Saale gehen als das Kriemhild hörte war es ihr grimmig leid da war den Heimatlosen mitnichten Sühne bereit nein edle Recken worauf euch sind der Mut ich will euch treulich raten daß ihr das nimmer tut daß ihr die Mordgierigen laßt vor den Saal sonst müssen eure Freunde leiden tödlichen Fall und lebten nur alleine die Utens Söhne sind und kämen meine edlen Brüder an den Wind daß sie die Panzer kühlten ihr alle wert verloren es wurden kühnre Degen noch nie auf Erden geboren da sprach der junge Geiselherr viel schöne Schwester mein wie hätt ich dir das zugetraut daß du mich über Rhein herzulande ladest in diese große Not wie mocht ich an den Heunen hier verdienen den Tod ich hielt dir stete Treue tat nie ein Leid dir an ich kam auch her zu Hofe geritten in dem Wahn du wärest mir gewogen viel liebe Schwester mein nun schenk uns deine Gnade da es anders nicht mag sein ich schenk euch keine Gnade Ungnad ich selbst gewann mir hat von Tronje Hagen so großes Leid getan daheim und hierzulande erschlug er mir mein Kind das müssen schwer entgelten die mit euch hergekommen sind wollt ihr mir aber Hagen allein zum Geisel geben so will ich's nicht verweigern daß ich euch lasse leben denn meine Brüder seid ihr der gleichen Mutter Kind so red ich um die Sühne mit den Helden die hier sind nun woll es Gott vom Himmel sprach der Gernot und wären unser tausend wir wollten alle tot vor deinen Freunden liegen ehe wir dir einen Mann hier zu Geisel geben das wird nimmer getan wir müßten doch ersterben sprach der Geiselher so soll uns niemand scheiden von ritterlicher Wehr wer gerne mit uns stritte wir sind noch immer hie verriet ich meine Treue an einem Freunde doch nie da sprach der Kühne da sprach der Kühne Dankwart es ziemt ihm wohl zu sagen noch steht nicht alleine hier mein Bruder Hagen die uns den Frieden weigern beklagen es noch schwer des sollt ihr inne werden ich sag's euch wahrlich vorher da sprach die Königstochter ihr Helden allbereit nun geht der Stiege näher und rächt unser Leid das will ich stets verdienen wie ich billig soll der Übermut Hagens dessen lohne ich ihm wohl laßt keinen aus dem Hause der Degen allzumal so lass ich an vier Enden anzünden hier den Saal so wird noch wohl gerochen all mein Herzeleid König Etzels Recken sah man bald dazu bereit die noch draußen standen die trieb man in den Saal mit Schlägen und mit Schüssen da gab es lauten Schall doch wollten sich nicht scheiden die Fürsten und ihr Heer sie ließen von der Treue zueinander nicht mehr den Saal in Brand zu stecken gebot da Etzels Weib da quälte man den Helden mit Feuersglut den Leib das Haus vom Wind ergriffen geriet in hohen Brand nie wurde solcher Schrecken noch einem Volksheer bekannt da riefen viele drinnen o weh dieser Not da möchten wir ja lieber im Sturm liegen tot das möge Gott erbarmen wie sind wir all verloren wie grimmig recht die Königin an uns all ihren Zorn da sprach darinnen einer wir finden hier den Tod vor Rauch und vor Feuer wie grimm ist diese Not mir tut vor starker Hitze der Durst so schrecklich weh ich fürchte mein Leben in diesen Nöten zergeh da sprach von Tronje Hagen ihr edeln Rittergut wen der Durst will zwingen der trinke hier das Blut das ist in solcher Hitze besser noch als Wein es mag halt zu trinken hier nichts besseres sein hin ging der Recken wo er einen Toten fand er kniet ihm zu der Wunde den Helm er niederband da begann er zu trinken das fließende Blut so wenig er's gewohnt war er fand es köstlich und gut nun lohn euch Gott Herr Hagen sprach der müde Mann daß ich von eurer Lehre so guten Trunk gewann man schenkte mir selten noch einen bessern Wein solang ich leben bleibe will ich euch stets gewogen sein als daß die andern hörten es deuchte ihn so gut da fanden sich noch viele die tranken auch das Blut davon kam zu Kräften der guten Recken Leib das entgalt an lieben Freunden bald manches weidliche Weib das Feuer fiel gewaltig auf sie in den Saal sie wandten mit den Schilden es von sich ab im Fall der Rauch und auch die Hitze schmerzten sie gar sehr also großer Jammer geschieht wohl Helden nimmermehr da sprach von Tronje Hagen stellt euch an die Wand laßt nicht die Brände fallen auf eurer Helme band und tretet sie mit Füßen tiefer in das Blut eine üble Hochzeit ist es zu der die Königin uns lud unter solchen Nöten zerrann zuletzt die Nacht noch hielt vor dem Hause der kühne Spielmann wacht und Hagen sein Geselle gelehnt auf Schildesrand noch größern Leids gewärtig von denen aus Etzels Land daß der Saal gewölbt war half den Gästen sehr dadurch blieben ihrer am Leben desto mehr wiewohl sie an den Fenstern von Feuer litten Not da wehrten sich die Degen wie Mut und Ehre gebot so sprach der Fiedelspieler gehn wir in den Saal da wehnen wohl die Heunen wir seien allzumal von der Qual erstorben die sie uns angetan dann kommen doch noch etliche zum Streit mit ihnen heran da sprach von Burgunden Geiselher das Kind ich wehn es wollte tagen sich hebt ein kühler Wind nun lass uns Gott vom Himmel noch libre Zeit erleben eine arge Hochzeit hat uns meine Schwester Kriemhild gegeben da sprach wieder einer ich spüre schon den Tag wenn es denn uns Degen nicht besser werden mag so bereitet euch ihr Recken zum Streit das ist uns Not da wir doch nicht entrinnen daß wir mit Ehren liegen tot der König mochte wähnen die Gäste wären tot von den Beschwerden allen und von des Feuers Not da lebten doch so kühner noch drin sechshundert Mann daß wohl nie ein König bessre Degen gewann der heimatlosen Hüter hatten wohl gesehen daß noch die Gäste lebten was ihnen auch geschehn zu schaden war und leide den herrn und ihrem lehn man sah sie in dem Hause noch gar wohl geborgen gehn man sagte Kriemhilden noch viele lebten drin wie wäre das möglich sprach die Königin daß noch einer lebte nach solcher Feuersnot er will ich glauben sie fanden alle den Tod noch wünschten zu entkommen die Fürsten und ihr Lehn wenn an ihnen Gnade noch jemand ließ ergehen die konnten sie nicht finden in der Heunen Land da rächten sie ihr sterben mit gar williger Hand schon früh am andern Morgen man ihnen Grüße bot mit heftigem Angriff wohl schuf das Helden Not zu ihnen aufgeschossen ward mancher scharfe Speer doch fanden sie darinnen die kühnen Recken wohl zur Wehr dem hergesinde Etzels war erregt der Mut daß sie verdienen wollten Frau Kriemhildens Gut und alles willig leisten was der Fürst gebot da mußte bald noch mancher von ihnen schauen den Tod von verheißen und von Gaben mochte man Wunder sagen sie ließ ihr Gold das rote auf Schilden vor sie tragen sie gab es jedem willig der es wollt empfahn nie wurden wieder Feinde so große Schätze vertan gewaffnet trat der Recken eine große Macht zur Tür da sprach der Fiedelspieler wir sind noch immer hier so gern sah ich Helden zum Streiten nimmer kommen als die das Gold des Königs uns zu verderben genommen da riefen ihrer viele nun näher zu dem Streit da wir doch fallen müssen so tun wir's gern bei zeit hier wird niemand bleiben als wer doch sterben soll da starken ihre Schilde gleich von Speerschüssen voll was soll ich weiter sagen wohl zwölfhundert Degen versuchten's auf und nieder mit starken Schwertesschlägen da kühlten an den Feinden die Gäste wohl den Mut kein Friede war zu hoffen drum sah man fließen das Blut aus tiefen Todeswunden deren wurden viel geschlagen man hörte nach den Freunden jeglichen Klagen die Biedern starben alle dem reichen König her da hatten liebe Freunde nach ihnen Leid und Beschwer Ende des 36. Abenteuers 37. Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock 37. Abenteuer wie Rüdiger erschlagen ward die Heimatlosen die Heimatlosen hatten am Morgen viel getan der Gemahl Godlindens kam zu Hof heran und sah auf beiden Seiten des großen Leids beschwer darüber weinte inniglich der getreue Rüdiger o weh daß ich das Leben sprach der Held gewann und diesem großen Jammer nun niemand wehren kann so gern ich Frieden schüfe der König geht's nicht ein da ihm das Unheil stärker immer stärker bricht herein zu Dietrichen sandte der gute Rüdiger ob sie's noch könnten wenden von den Königen her da entbot ihm der von Berne wer möcht ihm widerstehn es will der König Etzel keine Sühne mehr sehn da sah ein Heunenrecke Rüdiger da stehn mit weinenden Augen wie er ihn oft gesehen er sprach zu der Königin nun seht wie er da steht den ihr und König Etzel vor allen andern habt erhöht und dem doch alles dienet die Leute wie das Land wie sind so viel der Burgen an Rüdigern gewandt deren er so manche von dem König haben mag er schlug in diesen Stürmen noch keinen löblichen Schlag mich dünkt ihn kümmert wenig was hier mit uns geschieht wenn er nach seinem Willen bei sich die Fülle sieht man rühmt er wäre kühner als jemand möge sein das hat uns schlecht bewiesen in dieser Not der Augenschein mit traurigem Mute der vielgetreue Mann den er so reden hörte den Heunen sah er an er gedachte des entgilt du du sagst ich sei verzagt da hast du deinem Mähren zu laut bei Hofe gesagt er zwang die Faust zusammen da lief er ihn an und schlug mit solchen Kräften den heunischen Mann daß er ihm vor die Füße niederstürzte tot da war gemährt aufs Neue dem König Etzel die Not fahr hin nichtswürdiger Bösewicht sprach der Rüdiger ich hatte doch des Leides genug und der Beschwer daß ich hier nicht fechte was rügst du mir das wohl trüg ich den Gästen mit Grunde feindlichen Hass und alles was ich könnte tät ich ihnen an hätt ich nicht hierher geführt die Guntern untertan ich war ihr Geleite in meines Herren Land drum darf sie nicht bestreiten meine unselge Hand da sprach zum Markgrafen Etzel der König her wie habt ihr uns geholfen viel edler Rüdiger wir hatten doch der Toten so viel in diesem Land daß wir nicht mehr bedurften mit Unrecht schlug ihn eure Hand da sprach der edle Ritter er beschwerte mir den Mut und hat mir bescholten die Ehre wie das Gut des sich aus deinen Händen so große Gaben nahm was nun dem Lügenbolde übel auch zu statten kam da kam die Königstochter die hat es auch gesehen was von des Helden Zorne dem Heunen war geschehn sie beklagtes Ungefüge ihre Augen wurden nass sie sprach zu Rüdigeren wie verdienten wir das daß ihr mir und dem König noch mehrt unser Leid ihr habt uns edler Rüdiger verheißen alle Zeit ihr wollet für uns wagen die Ehre wie das Leben auch hört ich viel der Recken den Preis des Mutes euch geben ich mahn euch nun der Treue die mir schwur eure Hand da ihr mir zu etzeln rietet Ritter auserkannt daß ihr mir dienen wolltet bis an unsern Tod des war mir armem Weibe noch niemals so bitter Not das kann ich nicht leugnen ich schwur euch Königin die Ehre wie das Leben geb ich für euch dahin die Seele zu verlieren hab ich nicht geschworen zu diesem Hofgelage bracht ich die Fürsten wohlgeboren sie sprach gedenke Rüdiger der hohen Eide dein und deiner steten Treue wie du den Schaden mein immer wolltest rächen und wenden all mein Leid der Markgraf entgegnete ich war euch stets zu dienst bereit etzel der Reiche hub auch zu flehen an da warfen sie sich beide zu Füßen vor den Mann den guten Markgrafen man da in Kummer sah der vielgetreue Recke jammervoll begann er da o weh mir unselgem muß ich den Tag erleben aller meiner Ehren soll ich mich nun begeben aller Zucht und Treue die Gott mir gebot o weh Herr des Himmels daß mir's nicht wenden will der Tod welches ich nun lasse das andere zu begehen so ist doch immer übel und arg von mir geschehn was ich tu und lasse so schilt mich alle Welt nun möge mich erleuchten der mich dem Leben gesellt da baten ihn so dringend der König und sein Weib daß bald viel Degen mußten Leben und Leib von Rüdgers Hand verlieren und selbst der Held erstarb nun mögt ihr bald vernehmen welchen Jammer er erwarb er wußte wohl nur Schaden und Leid sei sein Gewinn er hätt es auch dem König und der Königin gern versagen wollen der Held besorgte sehr er schlug er ihrer einen daß er der Welt ein Gräuel wär da sprach zu dem Könige dieser kühne Mann Herr Etzel nehmt zurücke was ich von euch gewann das Land mit den Burgen bei mir soll's nicht bestehen ich will auf meinen Füßen hinaus in das Elend gehen alles Gutes ledig räum ich euer Land mein Weib und meine Tochter nehm ich an die Hand ehe ich so ohne Treue entgegen gehe dem Tod das hieß auf üble Weise verdienen euer Gold so rot da sprach der König Etzel wer aber hülfe mir mein Land mit den Leuten das alles geb ich dir daß du mich rächest rüdiger an den Feinden mein du sollst neben etzeln ein gewalt'ger König sein da sprach wieder rüdiger wie dürft ich ihnen schaden heim zu meinem Hause hab ich sie geladen trinken und speise ich ihnen gütlich bot dazu meine Gabe und soll ich sie nun schlagen tot die Leute mögen wähnen ich sei zu verzagt keiner meiner Dienste war ihnen je versagt sollt ich sie nun bekämpfen das wär nicht wohl getan so reute mich die Freundschaft die ich an ihnen gewann Geiselher dem Degen gab ich die Tochter mein sie konnt auf Erden nimmer besser verwendet sein seh ich auf Zucht und Ehre auf Treu oder Gut nie ein so junger König trug wohl tugendreichern Mut da sprach wieder Krimhild viel edler rüdiger nun lass dich erbarmen unseres Leids beschwer mein und auch des Königs gedenke wohl daran daß nie ein Wirt auf Erden so leide Gäste gewann da begann der Markgraf zu der Königin her heut muß mit dem Leben entgelten rüdiger was ihr und der König mir Liebes habt getan dafür muß ich sterben es steht nicht länger mehr an ich weiß daß noch heute meine Burgen und mein Land euch ledig werden müssen von dieser Helden Hand so befehle ich euch auf Gnade mein Weib und mein Kind und all die Heimatlosen die da zu Bechlaren sind nun lohne Gott dir rüdiger der König sprach da so er und die Königin sie wurden beide froh uns seien wohl befohlen alle Leute dein auch trau ich meinem Heile du selber werdest glücklich sein da setzte er auf die Waage die Seele wie den Leib da begann zu weinen König Etzels Weib er sprach ich muß euch halten den Eid den ich getan o weh meiner Freunde wie ungern greif ich sie an man sah ihn von dem König hinweg gehen trauriglich da fand er seine Recken nahe stehen bei sich er sprach ihr sollt euch waffnen ihr all in meinem Lehn die kühnen Burgunden muß ich nun leider bestehen nach den Gewaffen riefen die Helden all zu Hand ob es Helm wäre oder Schildesrand von dem Ingesinde ward es herbeigetragen bald hörten leide Mähre die stolzen Fremdlinge sagen gewaffnet ward da Rüdiger mit fünfhundert Mann darüber zwölf Recken zu Hilf er sich gewann sie wollten preiserwerben in des Sturmes Not sie wußten nicht die Mähre wie ihnen nahe der Tod da sah man unterm Helme den Markgrafen gehen scharfe Schwerter trugen die in Rüdgers lehn dazu vor den Händen die lichten Schilde breit das sah der Fiedelspieler dem war es ohne maßen leid da sah der junge Geiselher seinen schwer gehen mit aufgebundenem Helme wie mocht er da verstehen wie er damit es meine es sei denn treu und gut da gewann der edle König von Herzen fröhlichen Mut nun wohl mir solcher Freunde sprach der Geiselher wie wir gewonnen haben auf der Fahrt hierher meines Weibes willen ist uns Hilfe nah lieb ist mir meiner Treue daß diese Heirat geschah wes ihr euch wohl tröstet sprach der Fiedelmann wann saht ihr noch zur Sühne so viel der Helden nahen mit aufgebundenen Helmen die Schwerter in der Hand er will an uns verdienen seine Burgen und sein Land eh der Fiedelspieler die Rede sprach voll aus den edlen Markgrafen sah man schon vor dem Haus seinen Schild den Guten setzt er vor den Fuß da mußt er seinen Freunden versagen dienstlichen Gruß Rüdiger der Edle rief da in den Saal ihr kühnen Nibelungen nun wehrt euch allzumal ihr solltet mein genießen ihr entgeltet leider mein wir waren ehemals Freunde der Treue will ich ledig sein da erschraken dieser Märe die Notbedrängten schwer ihnen war der Trost entsunken den sie gewähnt vorher da sie bestreiten wollte dem jeder Liebe trug sie hatten von den Feinden schon Leid erfahren genug das verhüte Gott vom Himmel sprach Gunther der Degen daß ihr eurer Freundschaft tätet so entgegen und der großen Treue darauf uns sann der Mut ich will euch wohl vertrauen daß ihr das nimmermehr tut es ist nicht mehr zu wenden sprach der kühne Mann ich muß mit euch streiten wie ich den Schwur getan nun wehrt euch kühne Degen wenn euch das Leben wehrt da mir die Königstochter nicht andere Willkür gewährt ihr versagt uns nun zu spät sprach der König her nun mög euch Gott vergelten viel edler Rüdiger die Treue und die Liebe die ihr uns habt getan wenn ihr bis ans Ende auch halten wolltet daran wir wollen stets euch danken was ihr uns habt gegeben ich und meine Freunde lasset ihr uns leben die herrlichen Gaben als ihr uns brachtet her in Etzels Land mit Treue des gedenkt edler Rüdiger wie gern ich euch das gönnte sprach Rüdiger der Degen daß ich euch meiner Gabe die Fülle dürfte wägen nach meinem Wohlgefallen wie gerne tät' ich das so es mir nicht erwürbe der edlen Königin haß laßt ab edler Rüdiger sprach wieder gernot nie ward ein Wirt gefunden der es den Gästen bot so freundlich und so gütlich als uns von euch geschehn des sollt ihr auch genießen so wir lebendig entgehen das wollte Gott sprach Rüdiger viel edler gernot daß ihr am Reine wäret und ich wäre tot so rettet ich die Ehre da ich euch soll bestehn es ist noch nie an Degen von Freunden übler geschehn nun lohne euch Gott Herr Rüdiger sprach wieder gernot eurer reichen Gabe mich jammert euer Tod soll an euch verderben so tugendlicher Mut hier trag ich eure Waffe die ihr mir gabet Degen gut sie hat mir noch nie versagt in all dieser Not es fiel vor ihrer Schärfe mancher Ritter tot sie ist stark und lauter herrlich und gut gewiß so reiche Gabe kein Recke je wieder tut und wollt ihr es nicht meiden und wollt ihr uns bestehn erschlagt ihr mir die Freunde die hier noch bei mir stehn mit eurem Schwerte nehm ich Leben euch und Leib so reut ihr mich Rüdiger und euer herrliches Weib das wolle Gott Herr gernot und möcht es geschehn daß hier nach eurem Willen alles könnt ergehen und euren Freunden bleiben leben möcht und Leib euch sollten wohl vertrauen meine Tochter und mein Weib da sprach von Burgunden der schönen Ute Kind was tut ihr so herr Rüdiger die mit mir kommen sind die sind euch all gewogen ihr greift übel zu eure schöne Tochter wollt ihr verwitwen allzu fru wenn ihr und eure Recken mich wollt im Streit bestehn wie wär das unfreundlich wie wenig ließ es sehn daß ich euch vertraute vor jedem andern Mann als ich eure Tochter mir zum Weibe gewann gedenkt eurer Treue sprach da Rüdiger und schickt euch Gott von hinnen viel edler König her so laßt es nicht entgelten die liebe Tochter mein bei aller Fürsten Tugend geruht ihr gnädig zu sein so sollt ich's billig halten sprach Geiselher das Kind doch meine hohen Freunde die noch im Saal hier sind wenn die vor euch ersterben so muß geschieden sein diese stete Freundschaft zu dir und der Tochter dein nun möge Gott uns gnaden sprach der kühne Mann da hoben sie die Schilde und wollten nun hinan zu streiten mit den Gästen in Krimhildens Saal laut rief da Hagen von der Stiege her zu Tal verzieht noch eine Weile viel edler Rüdiger also sprach da Hagen wir reden erst noch mehr ich und meine Herren wie uns zwingt die Not was hilft es etzeln finden wir in der Fremde den Tod ich steh in großen Sorgen sprach wieder Hagen der Schild den Frau Gotlind mir gab zu tragen den haben mir die Heunen zerhauen vor der Hand ich bracht ihn doch in Treuen her in König Etzels Land das es Gott vom Himmel vergönnen wollte das ich so guten Schildrand noch tragen sollte als du hast vor den Händen viel edler Rüdiger so bedürft ich in dem Sturme keine Halsberge mehr wie gern wollt ich dir dienen mit meinem Schilde dürft ich ihn dir bieten vor Krimhilde doch nimm ihn hin Hagen und trag ihn an der Hand hei dürftest du ihn führen heim in der Burgundenland als er den Schild so willig zu geben sich erbot die Augen wurden vielen von heißen Tränen rot es war die letzte Gabe es durft hinfort nicht mehr einem Degen Gabe bieten von Bechlaren Rüdiger wie grimmig auch Hagen wie hart war auch sein Mut ihn erbarmte doch die Gabe die der Degen gut so nah seinem Ende noch hat an ihn getan mancher edle Ritter mit ihm zu trauern begann nun lohn euch gott im Himmel viel edler Rüdiger es wird euresgleichen gefunden nimmermehr der heimatlosen Degen so milde Gabe gebe so möge gott gebieten daß eure milde immer lebe o weh mir dieser Märe sprach wieder Hagen wir hatten herzensschwere schon so viel zu tragen das müsse gott erbarmen gilt's uns mit Freunden streit da sprach der Markgraf wieder das ist mir inniglich leid nun lohn ich euch die Gabe viel edler Rüdiger was soll ich auch widerfahre von diesen Recken her es soll euch nicht berühren im Streit meine Hand ob ihr sie all erschlüget die von der Burgunden land da neigte sich ihm dankend der gute Rüdiger die Leute weinten alle das nicht zu wenden mehr dieser Herzensjammer das war zu große Not der Vater aller Tugend fand an Rüdiger den Tod da sprach von der Stiege Volker der Fiedelmann da mein geselle Hagen euch trug den Frieden an so biet ich auch so steten euch von meiner Hand das habt ihr wohl verdient an uns da wir kamen in das Land viel edler Markgraf mein Bote werdet hier diese roten Spangen gab Frau Godlinde mir daß ich sie tragen sollte bei dieser Lustbarkeit ich tu es schauet selber daß ihr des mein Zeuge seid wollt es Gott vom Himmel sprach der Rüdiger daß euch die Markgräfin noch geben dürfte mehr die Mähre sag ich gerne der lieben Trauten mein seh ich gesund sie wieder des sollt ihr außer Zweifel sein nach diesem Angeloben den Schild hob Rüdiger sein Mut begann zu toben nicht lang säumt er mehr auch lief er zu den Gästen wohl einem Recken gleich viel kraftvolle Schläge schlug da dieser Markgraf reich Volker und Hagen traten beiseit wie ihm verheißen hatten die Degen allbereit noch traf er bei den Türen so manchen Kühnen an daß Rüdiger die Feindschaft mit großen Sorgen begann aus Mordbegierde ließen ihn ins Haus hinein Gernot und Gunther das mochten Helden sein zurück wich da Geiselher fürwahr es war ihm leid er versah sich noch des Lebens drum mied er Rüdigern im Streit da sprangen zu den Feinden die in Rüdgers Lehn hinter ihrem Herren sah man sie kühnlich gehen schneidende Waffen trugen sie an der Hand da zerbrachen viel der Helme und mancher herrliche Rand da schlugen auch die Müden noch manchen schnellen Schlag auf die von Bechlaren der tief und eben brach durch die festen Panzer und drang bis auf das Blut sie frommten in dem Sturme viel Wunder herrlich und gut das edle Heergesinde war alle nun im Saal Volker und Hagen die sprangen hin zumal sie gaben niemand Frieden als dem einen Mann das Blut von ihren Hieben von den Helmen niederrann wie da der Schwerter Tosen so grimmig erklang daß unter ihren Schlägen das Schildgespenge sprang die Schildsteine rieselten getroffen in das Blut da forchten sie so grimmig wie man es nie wieder tut der Vogt von Bechlaren schuf hin und her sich Bahn wie einer der mit Ungestüm im Sturme werben kann des Tages ward an Rüdiger herrlich offenbar daß er ein Recke wäre kühn und ohne Tadel gar hier standen diese Recken Gunther und Gernot sie schlugen in dem Streite viel der Helden tot Geiselherrn und Dankwart am heile wenig lag da brachten sie noch manchen hin zu seinem jüngsten Tag wohl erwies auch Rüdiger daß er stark war genug kühn und wohl gewaffnet hei was er Helden schlug das sah ein Burgunde da schuf der Zorn ihm Not davon begann zu nahen des edlen Rüdiger Tod Gernot der Starke rief den Helden an er sprach zum Markgrafen ihr wollt mir keinen Mann der meinen leben lassen fiel edler Rüdiger das schmerzt mich ohne Maßen ich ertrag es nicht länger mehr nun mag euch die Gabe wohl zu Unstatten kommen da ihr mir der Freunde habt so viel benommen nun bietet mir die Stirne ihr edler kühner Mann so verdien ich eure Gabe so gut ich immer nur kann bevor da der Markgraf zu ihm gedrungen war ward noch getrübt vom Blute manch lichter Harnisch klar da liefen sich einander die Ehrbegiergen an jedweder sich zu schirmen vor starken Wunden begann doch schnitten ihre Schwerter es schützten nichts dagegen da schlug den König Gernot Rüdiger der Degen durch den steinharten Helm das niederfloß das Blut das vergalt alsbald ihm dieser Ritter kühn und gut hoch schwang er Rüdgers Gabe die in der Hand ihm lag wie wund er war zum Tode er schlug ihm einen Schlag auf des Helmes Bender und durch den festen Schild davon er sterben mußte der gute Rüdiger mild so reicher Gabe übler gelohnt ward nimmermehr da fielen beid erschlagen Gernot und Rüdiger im Sturm gleichermaßen von beider Kämpfer hand da erst ergrimmte Hagen als er den großen Schaden fand da sprach der Held von Tronje es ist uns schlimm bekommen so großen Schaden haben wir an den Zwein genommen dass wir ihn nie verwinden ihr Volk noch ihr Land uns Heimatlosen bleiben nun Rüdgers Helden zu Pfand da wollte keiner weiter dem anderen was vertragen mancher ward da nieder unverletzt geschlagen der wohl noch wer genesen ob ihm war solcher Drang wie heil er sonst gewesen daß er im Blute doch ertrank weh mir um meinen Bruder der hier fiel in den Tod was mir zu allen Stunden für leide Märe droht auch muß mich immer reuen mein schwer Rüdiger der Schad ist beidenthalben und großes Jammers beschwer als der junge Geiselher sah seinen Bruder tot die noch im Saale waren die mußten leiden Not der Tod suchte eifrig wo sein Gesinde wär deren von Bechelaren entging kein einziger mehr Gunther und Hagen und auch Geiselher Dankwart und Volker die guten Degen her die gingen zu der Stelle wo man sie liegen fand wie jämmerlich da weinten diese Helden auserkannt der Tod beraubt uns übel sprach Geiselher das Kind nun laßt euer weinen und gehn wir an den Wind daß sich die Panzer kühlen uns streitmüden Degen es will nicht Gott vom Himmel daß wir länger leben mögen den Sitzen den sich lehnen sah man manchen Mann sie waren wieder müßig die Rüdgern untertan waren all erlegen verhallt war das Getos so lange blieb es stille daß es Ätzeln verdross O weh dieses Leides sprach die Königin sie sprechen allzu lange unsere Feinde drin mögen wohl heil verbleiben von Rüdigers Hand er will sie wieder bringen heim in der Burgunden Land was hilft's König Etzel daß wir an ihn vertan was er nur begehrte er tat nicht wohl daran der uns rächen sollte der will der Sühne pflegen da gab ihr Volker Antwort dieser zierliche Degen dem ist nicht also leider viel edel Königs Weib und dürft ich Lügen strafen ein so heeres Weib so hättet ihr recht teuflisch Rüdigern verlogen er und seine Degen sind um die Sühne gar betrogen so williglich vollbracht er was ihm sein Herr gebot daß er und sein Gesinde hier fielen in den Tod nun seht euch um Frau Kriemhild wem ihr gebieten wollt euch war bis an sein Ende Rüdiger getreu und hold wollt ihr mir nicht glauben so schaut es selber an zu ihrem Herze Leide ward es da getan man trug ihn hin erschlagen wo ihn der König sah König Etzels Mannen wohl nimmer leider geschah da sie den Markgrafen Tod sahen vor sich tragen da vermöcht euch kein Schreiber zu schildern noch zu sagen die ungebärtge Klage so von Weib als Mann die sich aus Herzensjammer da zu erzeigen begann König Etzels Jammern war so stark und voll wie eines Löwen Stimme dem reichen König Scholl der Wehruf der Klage auch ihr schufs große Not sie weinten übermäßig um des guten Rüdiger Tod Ende des 37. Abenteuers 38. Abenteuer des Nibelungenliedes diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz das Nibelungenlied übersetzt von Karl Josef Simrock 38. Abenteuer wie Dietrichens Recken alle erschlagen wurden der Jammer allenthalben zu solchem Maße schwoll daß von der Wehklage Palas und Turm erscholl da vernahm es auch ein Berner Dietrichs Untertan der schweren Botschaft willen wie eilends kam er heran da sprach er zu dem Fürsten Hört mich Herr Dietrich was ich noch je erlebte so herzensjämmerlich hört ich noch niemals klagen als ich jetzt vernahm ich glaube daß der König nun selber zu der Hochzeit kam wie wären sonst die Leute all in solcher Not der König oder Krimhild eins ward dem Tod von den kühnen Gästen in ihrem Zorn gesellt es weint übermäßig mancher auserwählte Held da sprach der Vogt von Berne ihr Getreuen in meinem Lehn seid nicht allzu eilig was hier auch ist geschehen von den Heimatlosen sie zwang dazu die Not nun laßt sie des genießen das ich ihnen Frieden bot da sprach der kühne Wolfhard ich will zum Saale gehen der Meere nachzufragen was da sei geschehen und will euch dann berichten viel lieber Herr mein wenn ich es dort erkunde wie die Sache möge sein da sprach der edle Dietrich wenn man sich Zorns versieht und ungestümes Fragen zur Unzeit dann geschieht das betrübt den Recken allzu leicht den Mut drum will ich nicht Wolfhard daß ihr die Frage da tut da bat er Helfrichen hinzugehen geschwind ob er erkundgen möge bei Etzels ingesind oder bei den Gästen was da wär geschehen da wurde nie bei Leuten so großer Jammer gesehen der Bote kam und fragte was ist hier geschehen da ward ihm zum Bescheide nun mußt uns auch zergehen der Trost der uns geblieben noch war in Heunenland hier liegt erschlagen rüdiger von der Burgundenhand nicht einer ist entkommen der mit ihm ging hinein das konnte Helfrichen nimmer leider sein wohl mocht er seine Mähre noch nie so ungern sagen er kam zu Dietrichen zurück mit Weinen und Klagen was bringt ihr uns für Kunde sprach da Dietrich wie weint ihr so heftig Degen Helferich da sprach der edle Recke wohl hab ich Grund zu klagen den guten Rüdger haben die Burgunden erschlagen da sprach der Held von Berne das wolle nimmer Gott eine starke Rache wär es und des Teufels Spott wie hätt an ihnen Rüdiger verdient solchen sold ich weiß zu wohl die Kunde er ist den Fremdlingen hold da sprach der kühne Wolfhard und wär es geschehen so sollt es ihnen allen an Leib und Leben gehen wenn wir es ertragen wollten es brecht uns Spott und Schand uns bot so große Dienste des guten Rüdiger Hand der Vogt von Amelungen erfragt es gern noch mehr in ein Fenster setzt er sich ihm war das Herz so schwer da hieß er Hildebranden zu den Gästen gehen bei ihnen zu erforschen was da wäre geschehen der sturmkühne Recke Meister Hildebrand weder Schild noch Waffen trug er an der Hand er wollt in seinen Züchten zu den Gästen gehen von seiner Schwester Kinde mußt er sich gescholten sehen da sprach der grimme Wolfhard geht ihr dahin so bloß so kommt ihr ungescholten nimmer wieder los so müßt ihr dann mit Schanden tun die Widerfahrt geht ihr dahin in Waffen so weiß ich daß es mancher spart da rüstete der Alte sich nach des jungen Rat ehe Hildebrand es gewahrte standen in ihrem Staat die Recken Dietrichs alle die Schwerter in der Hand leid war das dem Helden er hätt es gern noch abgewandt er frug wohin sie wollten wir wollen mit euch hin ob von tronje hagen wohldann noch ist so kühn mit spott zu euch zu reden wie ihm zu tun gefällt als er die rede hörte erlaubt es ihnen der Held da sah der kühne Volker wohlgewaffnet gehn die Recken von berne in dietrichens lehn die Schwerter umgegürtet die Schilde vor der Hand er sagt es seinen Herren aus der Burgundenland da sprach der Fiedelspieler dorten seh ich nahen recht in feindesweise die Dietrich untertan gewaffnet unter Helmen sie wollen uns bestehn nun wird es an das Üble mit uns Fremdlingen gehn es währte nicht lange so kam auch Hildebrand da setzt er vor die Füße seinen Schildesrand und begann zu fragen die Guntern untertan o weh ihr guten Recken was hat euch rüdiger getan mich hat mein herr dietrich her zu euch gesandt ob erschlagen liege helden von eurer hand dieser edle markgraf wie man uns gab bescheid wir könnten nicht verwinden also schweres herzeleid da sprach der grimme Hagen die Meer ist ungelogen wie gern ich's euch gönnte wärt ihr damit betrogen rüdigern zuliebe so lebt er uns noch den nie genug beweinen mögen Frauen und Mannen doch als sie das recht vernahmen rüdiger sei tot da beklagten ihn die Recken wie ihre treu gebot dietrichens Mannen sah man die tränen gehn übern bart zum kinne viel leid war ihnen geschehn siegstab der herzog von bern sprach zu hand o weh wie all die güte hier gar ein ende fand die uns rüdiger hier schuf nach unsers leides tagen der trost der heimatlosen liegt von euch degen erschlagen da sprach von amelungen der degen wolfwein und wenn ich vor mir liegen hier seh den vater mein mir würde nimmer leider als um rüdgers tod o weh wer soll nun trösten die markgräfin in ihrer not da sprach im zornmute der degen wolfhart wer leitet nun die Recken auf mancher herfahrt wie von dem markgrafen so oft geschehen ist o weh viel edler rüdiger daß du uns so verloren bist wolfbrand und helferich und auch helmnot mit allen ihren freunden beweinten seinen tod nicht mehr fragen mochte vor seufzen hildebrand so tut denn ihr degen worum ein herr uns gesandt gebt uns den toten rüdiger aus dem saal an dem all unsere freude erlitt den jammerfall laßt uns ihm so vergelten was er an uns getan hat mit großer treue und an manchem fremden mann wir sind hier auch vertriebene wie rüdiger der degen was laßt ihr uns warten laßt uns ihn aus den wegen tragen und im tode lohnen noch dem mann wir hätten es wohl billig bei seinem leben getan da sprach der könig gunther nie war ein dienst so gut als den ein freund dem freunde nach seinem tode tut das nenn ich stete treue wenn man das leisten kann ihr lohnt ihm nach verdienste er hat euch liebes getan wie lang laßt ihr uns flehn sprach wolfhart der held da unser trost der beste liegt von euch gefällt und wir ihn nun leider nicht länger mögen haben laßt uns ihn hinnen tragen daß wir den recken begraben zur antwort gab ihm volker man bringt ihn euch nicht her holt ihn aus dem hause wo der degen her mit tiefen herzens wunden gefallen ist ins blut so sind es volle dienste die ihr hier rüdigern tut da sprach der kühne wolfhart gott weiß herr fiedelmann ihr müßt uns nicht noch reizen ihr habt uns leid getan dürft ichs vor meinem herren so kämt ihr drum in not doch müssen wir es lassen weil er den streit uns verbot da sprach der fiedelspieler der fürchtet sich zu viel der was man ihm verbietet alles lassen will das kann ich nimmer heißen rechten heldenmut die rede dauchte hagnen von seinem heergesellen gut wollt ihr den spott nicht lassen fiel ihm wolfhart ein ich verstimm euch so die seiten daß ihr noch am rhein wenn je ihr heimreitet habt davon zu sagen euer überheben mag ich mit ehren nicht ertragen da sprach der fiedelspieler wenn ihr die seiten mein der guten töne raubtet eures helmes schein müßte trübe werden dabei von meiner hand wie ich halt auch reite in der burgundenland da wollt er zu ihm springen doch blieb nicht frei die bahn hildebrandt sein oheim hielt ihn mit kräften an ich seh du willst wüten in deinem dummen zorn nun hätten wir auf immer meines herren huld verloren laßt los den leuen meister er hat so grimmigen mut doch kommt er mir zu nahe sprach volker der degengut hätt er mit seinen händen die ganze welt erschlagen ich schlag ihn daß er nimmermehr ein widerwort weiß zu sagen darob ergrimmte heftig den bernern der mut den schild ruckte wolfhart ein schneller reckegut gleich einem wilden leuen lief er auf ihn an die schar seiner freunde ihm rasch zu folgen begann mit weiten sprüngen setzt er bis vor des saales wand doch er eilt ihn vor der stiege der alte hildebrand er wollt ihn vor ihm selber nicht lassen in den streit zu ihrem willen fanden sie gern die gäste bereit da sprang hin zu hagen meister hildebrand man hörte waffen klingen an der helden hand sie waren sehr im zorne das zeigte sich geschwind von der beiden schwertern ging der feuerrote wind da wurden sie geschieden in des streites not das taten die von berne wie kraft und mut gebot als sich von hagen wandte meister hildebrand da kam der starke wolfhart auf den kühnen volker gerannt auf den helm dem fiedler schlug er solchen schwang daß des schwertes schärfe durch die spangen drang das vergalt mit ungestüm der kühne fiedelmann da schlug er wolfharten daß er zu sprühen begann feuers aus den panzern hieben sie genug kremenhass jedweder zu dem andern trug da schied sie von berne der degen wolfwein wär er kein held gewesen so konnte das nimmer sein gunter der kühne mit williger hand empfing die heeren helden aus amelungen land geiselher der junge die lichten helme gut macht er in dem sturme manchen nass und rot von blut dankwart hagens bruder war ein grimmer mann was er zuvor im streite herrliches getan an könig etzels recken das schien nun gar nur wind nun erst begann zu toben des kühnen aldrians kind ritschart und gerbart helfrich und wichart in manchen stürmen hatten die selten sich gespart das ließen sie wohl schauen die in gunters lehn da sah man wolf branden in dem sturme herrlich gehn da focht als ob er wüte der alte hilde brand viel gute recken mußten vor wolfhartens hand auf den tod getroffen sinken in das blut so rächten rüdgers wunden diese recken kühn und gut da focht der herzog siegstab wie ihm der zorn gebot hei was harter helme brach in des sturmes not an seinen feinden dietrichens schwestersohn er konnt in dem sturme nicht gewaltiger drohn volker der starke als er das ersah wie siegstab der kühne aus panzerringen da bäche blutes holte das schuf dem biedern zorn er sprang ihm hin entgegen da hatte hier bald verloren von dem fiedelspieler das leben siegstab volker ihm seiner künste so vollen anteil gab er fiel von seinem schwerte nieder in den tod der alte hilde brand rächte das wie ihm sein eifer gebot o weh des lieben herren sprach meister hildebrand der uns hier erschlagen liegt von volkers hand nun soll der fiedelspieler auch länger nicht gedein hilde brand der kühne hildebrand der kühne wie konnt er grimmiger sein da schlug er so auf volker das von des helmes band die splitter allwärts stoben bis zu des saales wand vom helm und auch vom schilde dem kühnen spielmann davon der starke volker nun auch sein ende gewann da drangen zu dem streite die in dietrichs lehn sie schlugen daß die splitter sich wirbelnd mußten drehen und man der schwerter enden in die höhe fliegen sah sie holten aus den helmen heiße blutbäche da nun sah tronje hagen volker den degen tot das war ihm bei der hochzeit die allergrößte not die er gewonnen hatte an freund und untertan o weh wie grimmig hagen den freund zu rächen begann nun soll es nicht genießen der alte hildebrand mein gehilfe wiegt erschlagen von des helden hand der beste heergeselle den ich je gewann den schild rückt er höher so ging er hauend hin dann helferich der starke dankwarten schlug guntern und geiselheren war es leid genug als sie ihn fallen sahen in der starken not doch hatten seine hände wohl vergolten seinen tod so viel aus manchen landen hier volks versammelt war viel fürsten kraft gerüstet gegen die kleine schar wären die christenleute nicht wieder sie gewesen durch ihre tugend mochten sie vor allen heiden wohl genesen derweil schuf sich wolfhart hin und wieder bahn alles niederhauend was guntern untertan er machte nun zum dritten mal die runde durch den saal da fiel von seinen händen gar mancher recke zu tal da rief der starke geiselherr wolfhart an o weh daß ich so grimmen feind je gewann kühner ritter edel nun wende dich hierher ich will es helfen enden nicht länger trage ich es mehr zu geiselherren wandte sich wolfhart in den streit da schlugen sich die recken manche wunde weit mit solchem ungestüme er zu dem könig drang daß unter seinen füßen übers haupt das blut ihm sprang mit schnellen grimmen schlägen der schönen utekind empfing da wolfharten den helden hochgesinnt wie stark auch war der degen wie sollt er hier gedeihn es konnte nimmer kühner ein so junger könig sein da schlug er wolfharten durch einen harnischgut daß ihm aus der wunde niederschoss das blut zum tode war verwundet dietrichens untertan wohl mußt er sein ein recke der solche werke getan als der kühne wolfhart die wund an sich empfand den schild ließ er fallen höher in der hand hob er ein starkes waffen das war wohl scharf genug durch helm und panzerringe der degen geiselherrn schlug den grimmen tod einander hatten sie angetan da lebt auch niemand weiter der dietrich untertan hildebrand der alte wolfharten fallen sah gewiß vor seinem tode solch leid ihm nimmer geschah erstorben waren alle die in gunthers lehn und die in dietrichens hildebrand sah man gehen wo wolfhart war gefallen nieder in das blut er umschloß mit armen den degen bieder und gut er wollt ihn aus dem hause tragen mit sich fort er war zu schwer doch lassen mußt ihn der alte dort da blickt aus dem blute der todwunde mann er sah wohl sein oheim hülfe gern ihm hindern da sprach der todwunde viel lieber oheim mein mir kann zu dieser stunde eure hilfe nicht gedeihn nun hütet euch vor hagen fürwahr ich rat euch gut der trägt in seinem herzen einen grimmigen mut und wollen meine freunde im tode mich beklagen den nächsten und den besten sollt ihr von mir sagen daß sie nicht um mich weinen das tu nimmer not von eines königs händen fand ich hier herrlichen tod ich hab auch so vergolten mein sterben hier im saal das schafft noch den frauen der guten ritter qual will's jemand von euch wissen so mögt ihr kühnlich sagen von meiner hand alleine liegen hundert wohl erschlagen da gedacht auch hagen an den fiedelmann dem der alte hildebrand das leben abgewann da sprach er zu dem kühnen ihr entgeltet nun mein leid ihr habt uns hier benommen manchen recken kühn im streit er schlug auf hildebranden daß man wohl vernahm balmungen dröhnen den siegfrieden nahm hagen der kühne als er den helden schlug da wehrte sich der alte er war auch streitbar genug wolf hartens oheim ein breites waffen schwang auf hagen von tronje das scharf den stahl durchdrang doch konnte er nicht verwunden gunthers untertan da schlug ihm hagen wieder durch einen harnisch wohlgetan als da meister hildebrand die wunde recht empfand besorgt er größern schaden noch von hagens hand den schild warf auf den rücken dietrichs untertan mit der starken wunde der held vor hagen entran da lebt auch von allen den degen niemand mehr als gunther und hagen die beiden recken her mit blut ging beronnen der alte hildebrand er brachte leide märe da er dietrichen fand schwer bekümmert sitzen sah er den mann noch größern leides kunde nun der fürst gewann als er hildebranden im panzer sah so rot da fragt er nach der ursach wie ihm die sorge gebot nun sagt mir meister hildebrand wie seid ihr so nass von dem lebensblute oder wer tat euch das ihr habt wohl mit den gästen gestritten in dem saal ihr liest es billig bleiben wie ich so dringend befahl da sagt er seinem herren hagen tat es mir der schlug mir in dem saale diese wunde hier als ich von dem recken zu wenden mich begann kaum daß ich mit dem leben noch dem teufel entrann da sprach der von berne gar recht ist euch geschehn da ihr mich freundschaft hörtet den recken zugestehn und doch den frieden brachet den ich ihnen bot wär mir's nicht ewig schande ihr solltets büßen mit dem tod nun zürnt mir herr dietrich darob nicht allzu sehr an mir und meinen freunden ist der schade gar zu schwer wir wollten rüdger gerne tragen aus dem saal das wollten uns nicht gönnen die welchen gunther befahl o weh mir dieses leides ist rüdiger doch tot das muß mir sein ein jammer vor aller meiner not gotelind die edle ist meiner base kind o weh der armen weisen die dort zu bechlaren sind herzeleid und kummer schuf ihm sein tod er hub an zu weinen den helden zwang die not o weh der treuen hilfe die mir an ihm erlag könig etzels degen den ich nie verschmerzen mag könnt ihr mir meister hildebrandt rechte kunde sagen wie der recke heiße der ihn hat erschlagen er sprach das tat mit kräften der starke gernot von rüdigers händen fand auch der könig den tod er sprach zu hildebranden so sag den meinen an daß sie alsbald sich waffnen so geh ich selbst hinan und befehlt daß sie mir bringen mein lichtes streitgewand ich selber will nun fragen die helden aus burgundenland da sprach meister hildebrandt wer soll mit euch gehen die euch am leben blieben die seht ihr vor euch stehen das bin ich ganz alleine die andern die sind tot da erschrak er dieser märe es schuf ihm wahrhafte not daß er auf erden nimmer noch solches leid gewann er sprach und sind erstorben all die mir untertan so hat mein gott vergessen ich armer dietrich ich herrscht ein mächt'ger könig einst her und gewaltiglich wieder sprach da dietrich wie konnte es nur geschehen daß sie all erstarben die helden aus ersehn vor den streitmüden die doch gelitten not mein unglück schufs alleine sonst verschonte sie der tod wenn dann mein unheil wollte es sollte sich begeben so sprecht blieb von den gästen einer noch am leben da sprach meister hildebrandt das weiß gott niemand mehr als hagen ganz alleine und gunther der könig her o weh lieber wolfhart und hab ich dich verloren so mag mich bald gereuen daß ich je ward geboren siegstab und wolfwein und auch wolfbrand wer soll mir denn helfen in der amelungen land helferich der kühne und ist mir der erschlagen gerbart und richard wann hör ich auf zu klagen das ist aller freuden mir der letzte tag o weh daß vor leide niemand doch ersterben mag ende des achtunddreißigsten abenteuers neununddreißigstes abenteuer des nibelungenliedes diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz das nibelungenlied übersetzt von karl josef simrock neununddreißigstes abenteuer wie gunther hagen und kriemhild erschlagen wurden da suchte sich herr dietrich selber sein gewand ihm half daß er sich waffnete der alte hildebrand da klagte so gewaltig der kraftvolle mann daß von seiner stimme das haus zu schüttern begann dann gewann er aber wieder rechten heldenmut in grimm ward gewaffnet da der degen gut seinen schild den festen den nahm er in die hand sie gingen bald von dannen er und meister hildebrand da sprach von tronje hagen dort seh ich zu uns gehn dietrich den herren der will uns bestehn nach dem großen leide das wir ihm angetan nun soll man heute schauen wen man den besten nennen kann und dünkt sich denn von berne der degen dietrich gar so starken leibes und so fürchterlich und will ers an uns rächen was sie mist geschehn also sprach der hagen ich bin wohl mann ihn zu bestehn die rede hörte dietrich mit meister hildebrand er kam wo er die recken beide stehen fand außen vor dem hause gelehnt an den saal seinen schild den guten den setzte dietrich zu tal in leidvollen sorgen sprach da dietrich wie habt ihr so geworben herr gunther wider mich einen heimatlosen was tat ich euch wohl je das alles meines trostes ich nun verweiset mich seh ihr fandet nicht genüge an der großen not als ihr uns rüdigern den recken schluget tot ihr missgönntet sie mir alle die mir untertan wohl hätt ich solchen leides euch degen nimmer getan gedenkt an euch selber und an euer leid eurer freunde sterben und all die not im streit ob es euch guten degen nicht beschwert den mut o weh wie so unsanft mir der tod rüdigers tut so leid geschah auf erden niemandem je ihr gedachtet wenig an mein und euer weh was ich freuden hatte das liegt von euch erschlagen wohl kann ich meine freunde nimmer genug beklagen wir sind wohl nicht so schuldig sprach entgegen zu diesem hause kamen all eure degen mit großem fleiß gewaffnet in einer breiten schar man hat euch wohl die märe nicht gesagt wie sie war was soll ich anders glauben mir sagt hildebrand euch baten meine recken von amelungenland daß ihr ihnen rüdigern gäbet aus dem haus da botet ihr gespötte nur meinen recken heraus da sprach da sprach der vogt vom reine sie wollten rüdgern tragen sagten sie von hinnen das ließ sich versagen etzeln zum trotze nicht aber deinem heer bis darauf zu schelten wolfhart begann der degen heer da sprach der held von berne es sollte nun so sein gunther edler könig bei aller tugend dein ersetze mir das herzeleid das mir von dir geschehn versühn es kühner ritter so lass ich's ungerochen gehen er gibt dich mir zum geisel mit hagen deinem mann so will ich euch behüten so gut ich immer kann daß euch bei den heunen hier niemand leides tut ihr sollt an mir erfahren daß ich getreu bin und gut das verhüte gott im himmel sprach hagen entgegen daß sich dir ergeben sollten zwei degen die noch in voller wehre dir gegenüber stehn das wär uns unehre die feigheit soll nicht geschehn ihr solltet's nicht verweigern sprach wieder dieterich gunther und hagen ihr habt so bitterlich beide mir bekümmert das herz und auch den mut wollt ihr mir das vergüten daß ihr es billiglich tut ich geb euch meine treue und reich euch drauf die hand daß ich mit euch reite heim in euer land ich geleit euch wohl nach ehren ich stürbe denn den tod und will um euch vergessen all meiner schmerzhaften not begehrt es nicht weiter sprach wieder hagen wie ziemt es wenn die märe wär von uns zu sagen daß zwei so kühne degen sich ergeben eure hand sieht man bei euch doch niemand als alleine hildebrand da sprach meister hildebrand gott weiß herr hagen den frieden den herr dietrich euch hat angetragen es kommt noch an die stunde vielleicht in kurzer frist daß ihr ihn gerne nähmet und er nicht mehr zu haben ist auch nähm ich eher den frieden eh ich mit schimpf und schande so vor einem degen flöhe meister hildebrand als ihr hier habt getan ich wähnt auf meine treue ihr stündet besser euern mann da sprach meister hildebrand was verweiset ihr mir das nun wer war's der auf dem schilde vor dem waskensteine saß als ihm von spanien walter so viel der freunde schlug wohl habt ihr an euch selber noch zu rügen genug da sprach der edle dietrich wie ziemt solchen degen sich mit worten schelten wie alte weiber pflegen ich verbiet es meister hildebrand spricht hier nicht mehr mich heimatlosen recken zwingt so große beschwer lasst hören freund hagen sprach da dietrich was spracht ihr zusammen ihr helden tugendlich als ihr mich gewaffnet sahlt zu euch gehen ihr sagtet ihr alleine wolltet mich im streit bestehen das will euch niemand leugnen sprach hagen entgegen wohl will ich's hier versuchen mit kräftigen schlägen es sei denn mir zerbreche das nibelungen schwert mich entrüstet das zu geiseln unser beider ward begehrt als dietrich erhörte hagens grimmen mut den schild behende zuckte der schnelle degen gut wie rasch ihm von der stiege entgegen hagen sprang niblungs schwert das gute auf dietrichen laut erklang da wußte wohl herr dietrich daß der kühne mann grimmen mutes fechte zu schirmen sich begann der edle vogt von berne vor ängstlichen schlägen wohl erkannt er hagen er war ein auserwählter degen auch scheut er balmungen eine waffe stark genug nur unterweilen dietrich mit kunst entgegen schlug bis daß er hagen im streite doch bezwang er schlug ihm eine wunde die gar tief war und lang der edle dietrich dachte dich schwächte lange not mir brächt es wenig ehre gäbe ich dir den tod so will ich nur versuchen ob ich dich zwingen kann als geisel mir zu folgen das ward mit sorgen getan den schild ließ er fallen seine stärke die war groß hagnen von tronje mit den armen er umschloß so ward von ihm bezwungen dieser kühne mann gunther der edle darob zu trauern begann hagnen band da dietrich und führt ihn wo er fand kriemhild die edle und gab in ihre hand den allerkühnsten recken der je gewaffen trug nach ihrem großen leide ward sie da fröhlich genug da neigte sich dem degen vor freuden etzels weib nun sei dir immer selig das herz und auch der leib du hast mich wohl entschädigt aller meiner not ich will dir's immer danken es verwehr es denn der tod da sprach der edle dietrich nun laßt ihn am leben edle königstochter es mag sich wohl begeben daß euch sein dienst vergütet das leid das er euch tat er soll es nicht entgelten daß ihr ihn gebunden saht da ließ sie hagnen führen in ein haftgemach wo niemand ihn erschaute und er verschlossen lag gunther der edle hub da zu rufen an wo blieb der held von berne er hat mir leides getan da ging ihm hin entgegen der berner dietrich gunthers kräfte waren stark und ritterlich er säumte da nicht länger er rannte vor den saal von ihrer beider schwertern erhob sich mächtiger schall so großen ruhm erworben dietrich seit alter zeit in seinem zorne tobte gunther so im streit er war nach seinem leide von herzen feind dem mann ein wunder mußt es heißen daß da herr dietrich entrann sie waren alle beide so stark und mutesvoll daß von ihren schlägen palas und turm erscholl als sie mit den schwertern hieben auf die helme gut da zeigte könig gunther einen herrlichen mut doch zwang ihn der von berne wie haknen war geschehen man mochte durch den panzer das blut ihm fließen sehen von einem scharfen schwerte das trug herr dietrich doch hatte sich herr gunther gewehrt der müde ritterlich der könig ward gebunden von dietrichens hand wie nimmer könge sollten leiden solch ein band er dachte ließ er ledig gunthern und seinen mann wem sie begegnen möchten der müßte den tod empfahnen dietrich von berne nahm ihn bei der hand er führt ihn hin gebunden wo er kriemhilden fand ihr war mit seinem leide der sorge viel benommen sie sprach könig gunther nun seid mir höchlich willkommen er sprach ich müßt euch danken viel edle schwester mein wenn euer gruß in gnaden geschehen könnte sein ich weiß euch aber königin so zornigen mut daß ihr mir und hagen solchen gruß im spotte tut da sprach der held von berne königstochter her so gute ritter sah man als geisel nimmermehr als ich edle königin gebracht in eure hut nun komme meine freundschaft den heimatlosen zu gut sie sprach sie tät es gerne da ging herr dietrich mit weinenden augen von dem helden tugendlich da rächte sich entsetzlich König etzels weib den auserwählten degen nahm sie leben und leib sie ließ sie gesondert in gefängnis legen daß sich nie im leben wieder sahen die degen hat es gleich verschworen zu tun das edle weib sie dacht ich räche heute meines lieben mannes leib hin ging die Königstochter wo sie hagen sah wie feindselig sprach sie zu dem recken da wollt ihr mir wiedergeben was ihr mir habt genommen so mögt ihr wohl noch lebend heim zu den burgunden kommen da sprach der grimme hagen die rät ist gar verloren viel edle königstochter den eid hab ich geschworen daß ich den hort nicht zeige solange noch am leben blieb einer meiner herren wird er niemand gegeben ich bringe's zu ende sprach das edle weib ihrem bruder nehmen ließ sie leben da und leib man schlug das haupt ihm nieder bei den haaren sie es trug vor den held von tronje da gewann er leids genug als der unmutvolle seines herren haupt ersah wieder kriemhilden sprach der recke da du hast's nach deinem willen zu ende nun gebracht es ist auch so ergangen wie ich mir hatte gedacht nun ist von burgunden der edle könig tot geiselher der junge dazu herr gernot den hort weiß nun niemand als gott und ich allein der soll dir teufelsweibe immer wohl verhohlen sein sie sprach so habt ihr üble vergeltung mir gewährt so will ich doch behalten siegfriedens schwert das trug mein holder friedel als ich zuletzt ihn sah an dem mir herzensjammer vor allem leide geschah sie zog es aus der scheide er konnt es nicht wehren da dachte sie dem recken das leben zu versehren sie schwang es mit den händen das haupt schlug sie ihm ab das sah der könig etzel dem es großen kummer gab weh rief der könig wie ist hier gefällt von eines weibes händen der allerbeste held der je im kampf gefochten und seinen schildrand trug so feind ich ihm gewesen bin mir ist leid um ihn genug da sprach meister hildebrand es kommt ihr nicht zu gut daß sie ihn schlagen durfte was man halt mir tut ob er mich selber brachte in angst und große not wie dennoch will ich rächen dieses kühnen tronjas tot hildebrand im zorne zu kriemhilden sprang er schlug der königstochter einen schwertes schwang wohl schmerzten solche dienste von dem degen sie was konnte es aber helfen daß sie so ängstlich schrie die da sterben sollten die lagen all umher zu stücken lag verhauen die königin her dietrich und etzel huben zu weinen an und jämmerlich zu klagen manchen freund und untertan da ward der heldenherrlichkeit hingelegt im tod die leute hatten alle jammer und not mit leid war beendet des königs lustbarkeit wie immer leid die freude am letzten ende verleiht ich kann euch nicht bescheiden was seither geschah als daß man immer weinen christen und heiden sah die ritter und die frauen und manche schöne maid sie hatten um die freunde das allergrößte leid ich sag euch nicht weiter von der großen not die da erschlagen waren die lasst liegen tot wie es auch im heunland hernach dem volk geriet hier hat die meer ein ende das ist das nibelungen lied ende des neununddreißigsten abenteuers ende des nibelungen liedes übersetzt von karl josef simrock das ist das schiefst im die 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 Vielen Dank.